Wenn ich eine Frau kennenlerne, dann fragt sie mich auch, wieso gibst du eigentlich so viel? Dann sage ich eigentlich jedes Mal die gleiche Antwort. Eigentlich genau dasselbe, wieso du dich schminkst. Ich habe gesagt, du flüchtest von der Realität. Brühl, brühl, brühl. Ah, die andere hat das, die Bachelorette hat gesagt, die Schweizer tun nicht den Müll trennen. Wer hat das gesagt? Die Ariel da, die ist die neue Bachelorette, die mit den roten Haaren. Die ist ja recht Kannst du ihr viral sagen, gegangen sie im hat keine Podcast. Ahnung. Und dann fragt sie, are you friendly? Dann sagt er, ja, I'm friendly, Bro. 2 Minuten später sticht er in den Hals. Von hinten. Bro, die siehst wie Skrupel, glaub mir's. In Games, darum sage ich immer, in Games innen zeigen dir Menschen ihr wahres Gesicht. Es klingt jetzt zwar hure negativ, Bro, aber ist mir eigentlich scheißegal. Bro, wenn ich denke, so die 12-, 13-jährigen Kinder, Bro, die sind voll, weißt du, haben das Gefühl, die sind voll die Krassesten in Fortnite. Da kommt so ein Rentner wie ich, Bro, mit 33, Bro, ich shitte da und dann, weißt du, dann gibt er mir seinen ganzen Loot, dass ich ihn quasi wieder lässt zum Auferstehen, oder? Ja, der nichts lasse ich dich an. Ba, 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 ba. Ich weiß ganz genau, der schreit nachher. Der schreit richtig mal, brühl, brühl, brühl. Wirklich. Ich habe richtig Freude daran. Ja, die müssen lernen. Die müssen lernen, mit Schmerz umzugehen. So, wegen der Schweizer Nationalmannschaft habe ich mehrere hunderttausend Stutz nicht können verdienen. Leute warten seit gefühlt Dekaden, warten jetzt eigentlich quasi auf das GTA 6. Jetzt bringen sie aber das GTA 6 raus, aber ich meine, Rockstar, wie man Rockstar auch kennt, und gerne melden. Weißt du, melken? Ja, richtig, voll. die Kuh, die muss gemeldet werden. Die Kölbe Cash, melden, Cash, ja, ja. genau. Die muss richtig gemeldet werden. I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off. So, die Folge wird gesponsert von Allens Lab, einem Trainer aus Bern. Ihr könnt da Booster kaufen fürs Gym oder Recovery. Das heisst, wenn ihr euch erholen müsst, geht unten dran in die Bio schauen. Ich habe den Link dort verlinkt mit dem Rabattcode Birrenweich. Hast 10% Rabatt, bringen heim. Geht auf peach.ch, ihr findet Druckerpatronen zum halben Preis oder sogar noch günstiger. Unten dran in der Bio seht ihr den Link. Druckt drauf und bringen heim. Schönen Abend. Willkommen bei Birrenweich Talk, das ist Folge Nummer 11, heute mit dem Darth Pagani. Guten Abend, Bro. Ich tue eben nie vorstellen, so, ich lasse immer die Gäste sich vorstellen. Wenn du willst, wo ist deine Cam? Da, gell? Kannst du dich dort vorstellen? Ich bin der Darth Pagani. Mein richtiger Name ist Adurim, aber eben besser bekannt unter Darth Pagani. Ein Schweizer. Nein, ich bin kein Schweizer, aber das meinen die meisten. Ich sage einer. Ich sag's mal so, ich bin ein Bünzli-Schippi. Du bist ein Bünzli-Schippi? Bünzli-Schippi, ja. Ja, ich bin ein Game-Streamer. Also mein Content bezieht sich auf Gaming und vor allem PC-Bau. So, was PCs anbelangt, ja, kommen eigentlich alle zu mir. So auch Kommen alle zu dir, auch oder? größere Streamer, die kommen alle, also eigentlich gefühlt fast alle haben den PC von mir. Die haben den PC Die dir haben den gekauft? PC von mir. Nein, nicht von mir gekauft, ich habe denen die PCs gebaut. Ah, was? Ja. Krass. Also ich habe jetzt die neue Grafikkarte, will ich zum Beispiel rein tun, dann kann ich zu dir kommen. Ja. Also ich gebe dir natürlich ein bisschen weiter weg schon raus. Ja, du, ja, also ich zeige es mal so, so in der Deutschschweiz, solange es in der Deutschschweiz ist, mache ich es, sobald es so ein bisschen irgendwie, ja, Französisch-Schweiz geht oder Italienisch-Schweiz. Also, habt ihr gehört? Ich kann die Könnt ihr Sprache ihn nicht. anschreiben. Also auf ja. TikTok oder auf Ja, Instagram. genau. Aber eben, ich meine, ich bin ehrlich, ich komme auch ganz spezielle Anfragen über. Was zum Beispiel? Ja, es hat schon Leute gegeben, die sagen, ja, Bro, kannst du mir einen PC zusammenbauen, so im Wert von 600 Stutz, weißt du? Aha. Und da muss ich, Aber das ist wenig, 600 Stutz. Ja, Bro, mit einem 600 Stutz PC, Bro, da kannst du vielleicht gerade mal ein Mail schreiben oder ein YouTube-Video schauen und dann ist der PC fertig. Also, wenn ihr wollt, tönt ein bisschen Kohlen abdrucken. Ja, ein bisschen. Also, ich würde eben jetzt wieder ein bisschen strukturiert abgehen und so. Eben, und dann wollte ich fragen, wie war deine Kindheit gewesen und so? Wo bist du aufgewachsen? Aufgewachsen bin ich in der Schweiz. Geboren bin ich in Kosovo am 1.12.1992. Etwa am 2, 3 am Morgen. Junge Schnaufer, ja. 2, 3 am Morgen. Und 2, 3 am Morgen, so wie es meine Mama immer sagt. Ich sei sogar leicht brünlich geboren. So. Ja, ist echt. Ja. So. Ja, meine erste Tochter ist eben auch mega braun. Ich so, was ist das jetzt so? Schaust mich jetzt Ist das mein an. Kind? Schaust mich jetzt an. Ich meine, ich strahle mehr als die Sonne. Also, Das ja. kommt vielleicht, weil du die ganze Zeit am Game bist. Ja, zum Beispiel. Ja. Meine Eltern, also unsere Familie, wir leben schon seit den 80er Jahren in der Schweiz. Also meine Dad ist hierher gekommen wegen Gastarbeiter. Und Was hat er geschafft? Maurer. Ja, auf der Baustelle. Ja, sicher, Baustelle. Und dann ist eigentlich sein Visum abgelaufen, weißt du, Arbeitsvisum. Dann hat er eigentlich wollen zurückgehen und dann hat ihn der Chef nicht gelassen. Also rein theoretisch. Nicht gelassen? Nein, er hat ihn nicht gelassen zum Ah, weil er ein Zurückgehen. guter. Ja, weil er so ein guter Bützer war, weißt du. Und dann hat mein Vater so gesagt, ja, ich habe eine Frau und Kind unten. Und dann hat die Frau vom Chef. Ah, ihr seid noch dort gewesen? Ja, also wir sind alle, also mich hat es noch gar noch nicht gegeben. Ich meine, ich habe einen 92er Jahrgang. Da bin ich wahrscheinlich noch im linken Ei am Schwimmen gewesen. Weißt du? Und Der hat eben die Frau vom Chef, vom damaligen Chef von meinem Dad, hat einfach das Visum für meine Mom gemacht. Und wenn sie das Visum hat, also weißt, Aufenthaltsbewilligung, können die Kinder auch mitkommen. Ja, Und logisch. so sind wir eigentlich in die Schweiz gekommen. So sind wir nachher in die Schweiz gekommen. Dann bist du da, also was ist das, wie alt bist du denn jetzt? Eben, mich hat es ja gar noch nicht gegeben. Also du bist, Also ja, ich weil bin du hast zwar zuerst drunter, gesagt- ja genau, also ich bin ja dort gezeugt worden, aber drunter geboren. Aber ich Nachher bin eben- etwa 3 Monate. 3 Monate. Ah, Und das ist 3 meine Monate, Mutter, so. Ah, okay. Ah, darum kein Akzent. Ja, also ich weiß nicht, wenn ich jetzt zum Beispiel die anderen heutigen, sag's mal so, Landsmänner anschaue, oder? Ah, nein. Also ich weiß nicht, die jetzt, ich meine, die sind ja auch da geboren und alles, aber nie was läuft. Und nachher bist du in Kinski und so? Alles da gemacht. Kinski, Alles da. Schule gemacht, die Lehre gemacht. Ich habe die Lehre als Rezyklist gemacht. Was ist das? Recycling. Aha. Also Ah. Bro, ich habe eine Schmelzpumpe. Was machen wir dort? Ja, trennen, sortieren. Ah, okay, tust du daheim auch den Müll trennen? So, oder Nein, das nicht? mache ich nicht. Das machst du nicht, oder Nö. was? Ah, die andere hat das, die Bachelorette hat gesagt, die Schweizer tun nicht den Müll trennen. Wer hat das gesagt? Die Ariel da, die ist die neue Bachelorette, die mit den roten Haaren. Die ist ja recht Kannst du ihr viral sagen, gegangen sie im hat keine Podcast. Ahnung. Sie hat keine Ahnung. Ja. Aber sie hat, du machst ja das Gleiche. Ja, du bist auch aber nicht. du weißt schon, die Rücklaufquote von der Schweiz. Die Schweiz hat eine von der höchsten Rücklaufquoten von Aludosen, von Blechdosen, von PET-Flaschen, von Glasflaschen. Die Schweiz liegt etwa bei 90 bis 92%. Genau, Skandinavien ist höher als die Schweiz in Europa mit der Rücklaufquote. Schon. Also das heisst, die Rücklaufquote sind am Rücklaufquote besten. eigentlich quasi eben all die Dosen, die ja eigentlich hergestellt werden für Cocky, Red Bull, was auch immer. Die Rücklaufquote ist bei über 90%. Ah, das heisst, sie trennen den Müll gut. Ja, also ich meine, ich Sehr habe ja die gut. Erfahrung ja gemacht gehabt. Weißt du, ich meine, ich habe dort in der Sammelstelle auch gearbeitet gehabt. Also es hat wirklich, ich sage dir, der Bünzli, der hat den gespalten, Ja, aber der Rappenspalter. Wieso tust denn du nicht trennen? Bro, mich scheisst an. Ja. Darf Ich sag ich dir ehrlich ehrlich. sein? Ich muss scheiss an, Mann. Meine Frau sagt auch immer, ey, das musst du trennen, dies. Oder meine Mutter, wenn sie kommt, nein, du kannst doch nicht das Essen im gleichen Ding rein tun. Weil ich muss jedes Mal, es gibt ja die teuren Säcke, die du musst zahlen. Aber ich tue immer noch die alten Säcke. Und ich gehe es dann bei der Entsorgungsanlage bringen, die Säcke. Aber die stapeln sich halt. Ja, das ist. Nein, Du könntest schon viel sparen, ja. Aber du hast auch PET-Flaschen drin. In normalen Abfall oder du tust die wenigstens trennen. Weißt du, Alles. wieso mache ich das? Weil, bevor eigentlich die Güsselsäcke in eine Kirchenverbrennungsanlage gehen, gehen sie noch eine durch eine Sortieranlage durch. Also das wird eigentlich quasi, schau jetzt, eine Sortieranlage funktioniert eigentlich so durch so eine Siebtrommel, so eine riesige Siebtrommel. Und wie soll ich sagen, es fängt von klein an und wird grösser oder umgekehrt, ich weiß es nicht mehr genau. Auf jeden Fall, und das wird so durchgesiebt und dann kommt kleines Material durch und dann wird es entweder per Sensor und Luftdruck Ja, was? wird's Das habe ich gar rausgenommen. nicht gewusst. Und dann vielleicht noch zuletzt wird noch Handarbeit gemacht, wo der Mensch noch ein bisschen. Schon? Bro, Ah, das habe wird ich, ja dann sowieso. Das habe ich im ersten So viel. Lehrjahr habe ich das, also an der Sortieranlage, habe ich sicher etwa ein halbes Jahr nichts anderes gemacht. Schon. Wenn Ja, aber die das Anlage, wird wegen dem vielleicht ist die Schweiz so weit oben, dass sie das machen, oder? Also darum sortiere ich das nicht. Ja, aber der einzige, also der Grund, wo Ich ich sehe, zahle zum auch dafür. Ja, eben, du musst dafür zahlen. Genau. Der Sack wird ja schneller voll. Genau. Aber du wohnst allein, oder? Ich wohne allein, genau. Ja, eben, dann, weil wenn du Kinder hast, Frau, vier Leute im Haushalt oder so, dann gibt es mehr Müll und so, weißt du? Ja, da gibt es viel, viel Pampers mehr. und Ich meine, alles. schon nur Windeln und alles, weißt Ich habe jeden Tag im vollen Dings. du. Ja, Jeden Tag. aber ich sage dir, das ist eben auch der Job. Ich sage, das ist sehr viel verschissene Windeln gewesen. Also ich sage, du wühlst im Güssel. Ja, Wortwörtlich. ist grusig. Aber eben, manchmal findest du auch eine 200er Note. Hast du schon gehört? Ja, Was ist das sicher. Beste, was du gefunden hast da drin? Eine 200er Note. Schon? Ja, da steht Ah, krass. so eine Handtasche gekommen, da habe ich die einfach Die ist, so glaube ich, von aufgemacht. mir gewesen, im Fall. Nein. Aber einfach- Maybe. Nein, da habe ich wirklich so aufgemacht und dann, keine Ahnung, ich schaue so in der Tümme und ich sehe wirklich eine 200 und ich schaue so, ey, ist die echt, Mann? Und ich, fuck, die ist wirklich einfach eine 200er Note. Schweiz hat genug Kohle, ja. Aber eben, ich bin wenigstens noch so fair gewesen und dass ich meinem Chef gesagt habe und er hat gesagt, ja, 100 Stutz gebe ich dir, den Rest behalte ich. Okay. Ja. Und weißt du, was ich amigs noch mache zum Sparen? Ich tue amigs, meine Frau sagt immer, hör auf mit dem. Das Essen, das Essensrest, ich tue sie einfach ins WC spülen. Was für Essen? Also, Ja, wenn es viel Suppe. übrig bleibt. Suppe und Nein, ah, nein, auch Teigwaren und so. Das ist aber nicht dein Ernst. Vielleicht ja, doch. Ja, sie sagt eben amigs, es gibt. Ja, weißt du, weil wenn ich seinen Abfall tue, den Sack draussen, nachher kommen die Flüge und so, Ja, weißt aber keine Kompostierung. du. Ja, aber Fleisch und so kannst du nicht dort No, rein das tun, kannst du weißt nicht rein tun. du. In Kompost. Ja. Fix. Ja, nein, Fleisch solltest du eben nicht dort rein tun, glaub ich. Schmeiß den Scheiß dort rein. Ich sag, dass die Flüge und Maden fressen das Zeug sowieso. Ich meine, wenn wir vergraben werden, wir werden auch aufgefressen von diesen Viechern. Ja, ich weiss. Also, wieso sollte man jetzt das Fleisch nicht reinschmeißen? Ja, eben. Ich hätte es reingeschmissen, ja, aber mir sagen ein paar Leute, ich sollte es nicht reinschmeißen. Schau, ausgebildeter Rezyklist sagt er, schmeiß die Scheiße dort rein. Also, er sagt, schmeißt euer Schmeißt Fleisch in Grünkompost. Bring ihn heim. Kannst du Die Message. auch Kaffeesatz und so. Nachher lande ich Kaffeesatz schon, aber nachher lande ich wieder in 20 Minuten oder so. Scheisse. Ich glaube, du kannst sowieso gefühlt alles machen und du landest sowieso Hey, nein. jedes Mal. Hört auf, ich meine es nicht, nehmt es nicht so ernst. Nehmt es nicht so ernst. Und nachher eben bist du da, was ist deine erste Konsole gewesen nachher? Meine Game-Konsole, meine erste, ist. Kennst du sie? Die erste Nintendo, also die NES. Oder der Kasten mit diesen riesen normal. Kassetten. Ja, den habe ich auch gehabt. Ja. Ja, mit meinem Bruder zusammen. Der Bruder und ich. Ist er jünger oder älter? Nein, ich bin der Jüngste. Er ist 6 Jahre älter. Das 6 Jahre ist der älter? Zweitjüngste. Das ist der zweite. Der Älteste ist 20 Jahre älter als ich. Was? Ja. Ah, krass. Grosse Familie. Ah, deine Eltern sind im Fall schon ein bisschen älter, oder? Ja, mein Vater wird jetzt 80 das Jahr. Ah, krass. Ja, Ah, Netflix okay. und Chill ist für ihn ein bisschen anders gewesen. Ah, Ming, ja, gell. Ah, Das 20, ist nach 20 Jahren hat er nochmal Kinder gehabt. Ja, also wir sind sechs Kinder. Ah, dann hast du vom grösseren Bruder, vom grössten Bruder die Konsole oder vom älteren Bruder? Nein, der zweitjüngste Bruder. Also ich sag's mal so. Unsere Erziehung ist nicht einfach gewesen. Also, wir haben eine sehr disziplinierte Erziehung gehabt. Okay, was Also in dem Sinn, unser Vater hat uns nie Geld gegeben. Nicht? Nein. Also Sachgeld. Keine Chance. Ich habe eben immer das Thema gehabt, wenn ich Livestream, wo du ja auch machst auf TikTok, dass Kinder spenden. Und du hast dann vielleicht, du hättest nicht können spenden jetzt zum Beispiel mir, wenn ich live Nein, niemals. Keine Chance. Weil ich sage, alles, was wir eigentlich als Kinder oder auch jetzt noch, was wir eigentlich uns gekauft haben, das ist alles, was wir eigentlich uns erarbeitet haben. Also, sprich, Kleider habe ich keine gehabt. Sondern ich Auch habe nicht, einfach die Kleider und so. Ich habe einfach die von den Geschwistern genommen, weil sie ihnen nicht passt. Ich bin am ersten Schultag, das vergesse ich nie mehr, oder erster Schultag oder Kinski, ich weiß es nicht mehr, einfach erste Ding, wo ich gesehen bin, ich habe nicht mal einen Gurt gehabt. Ich habe eine Schnur müssen drum herum tun. Was, so nicht Scheiß? Ja. Wieso? Aber dein Vater hat ja geschafft und Ja, so. Oder? aber Ist er sparsam gewesen oder hat er nicht mein so viel Vater Geld ist der gehabt? grösste Rappenspalter gewesen, was es geht. Ja, was? Also, er ist Er hat immer ihn noch. integriert, Ich glaube ja. es. Der trägt den fünf Räppler. Glaub es, der trägt nicht zehnmal um. Ich Hat sag, er auch investiert und so, oder? Nein, also Nein, der hat einfach investiert, ja, gespart. drunter. Weißt du, jetzt musst du mal überlegen, mein Dad ist so einer, der hat hier gelebt, hat sechs Kinder eigentlich gehabt, also hat sie immer noch. Aber er hat eigentlich sehr viel in seinen Brüder abgeschickt und seinem Vater. Ah, okay. Ja. Weißt du? Und wir haben halt, ich meine, Bro, ich bin ehrlich, eine PlayStation Portable zum Beispiel, wenn ich die ja will, oder Nintendo DS dazu mal, Keine Chance. ich bin irgendwie in der fünften Klasse gewesen. Ich bin einen Ferienjob gemacht. Und dann hast du das selber müssen kaufen. Osterferien oder Sommerferien sind andere Leute irgendwie keine Ahnung, wo gegangen. Ich bin einfach arbeiten, nur dass ich mir einfach das auch können kaufen, was ich will. Wie sind denn dann an die NES gekommen? Also von deinem Bruder, oder? Ja, mein Bruder, der ist auch dort Er hat die gearbeitet. gekauft? Ja, er hat den Ferienjob gemacht gehabt und hat die Occasion von einem abgekauft. Wie alt bist du gewesen? Ich bin etwa 5 gewesen und mein Bruder 11. Welche Games hast du gegeben? Ich weiss noch, welche Games. Super Mario habe ich Das eins, gegamet. oder? Ja, das ist einfach die erste dort. Super Mario dort hat so ein Tarzan-Game gehabt. Aber es ist nicht Tarzan gewesen, aber so ähnlich wie Tarzan. Ist das nicht das Super Mario, wo du zuerst müssen raufklettern und der Affe ist da oben, der Donkey Kong? Und Nein, schiesst das ist das Zeug ab. Super Das ist Mario wirklich gewesen. Tarzan. Das ist das Super Mario gewesen, wenn du gesäckelt bist. Immer am Ende vom Level hast du eine Flagge gehabt. Ah ja, das weiß ich Weißt schon, aber du, ich habe eben noch ein anderes Game, wo so Super Mario mit Donkey Kong. Und nein, das habe ich nie gegamet. Da hast du müssen raufgehen und so raufspringen und so, ja. Nein, das habe ich nie gegamet. Auf jeden Fall eben. Nein, zu dieser Thematik zurück. Der Bruder, ja, hat geschafft für das und hat eigentlich für uns die Nintendo gekauft. Und wir haben dann so nach dies nach, jede Generation, die rausgekommen ist, haben wir uns eine Konsole gekauft. Also eben mit der NES hat es angefangen. Dann irgendwann ist der Game Boy gekommen. Dann ist, Der ist im 89, glaube ich, rausgekommen, oder? Ja, aber wir haben sie halt später gekauft. Ah, er hat es später. Ja. Dann ist Ding rausgekommen, dann ist Super Nintendo rausgekommen, Super Nintendo. Ja. dann ist Nintendo 64 rausgekommen. Ja, aber davor hat es noch andere gehabt, gell? Ich habe, also, okay, Sega hat es noch gehabt. Atari hat es zuerst gehabt vor Nintendo. Ja. Aber das ist für mich auch zu. Das ist. Aber ich habe eben Sega Mega Drive noch gehabt. Hast Das du ist den meine noch erste gehabt? Konsole. Hast du den noch gehabt? Ich Ja, also nein, Nintendo und Sega Mega Ah, Drive. du hast beide ja, voll. gehabt? Ja. Nein, ich habe von Sega habe ich nur Dreamcast gehabt. Die Nachfolger Ah, das von war nachher gewesen. Das ist, genau. Die habe ich gemeint, das sei voll die Next Level Konsole, wie sie sie vorgestellt haben. Am Anfang, wo man das in den Nachrichten und so kam, so hat's voll. Das war die erste Konsole gewesen, wo du hast können online gamen. Also wo einen Internetanschluss gehabt. Aber ich meine, dort ist Internet noch nirgends gesehen, weißt du? Und welches Game hast du denn also am meisten gegamed, so, wo du dich noch magst erinnern, als früher, so früher? Also ganz, ganz früher, das 5, Game, 6, wo ich, 7, 8. Also um ehrlich zu sein, ab 2001, ich sag's mal, dort hat er richtig die Prime angefangen. 2001 ist Xbox. Das ist Xbox gewesen und dort habe ich Halo gegamed. Ah, Halo, Halo Halo ist. das erste. Nur schon der Anfang, wo du gekommen bist, und das Raumschiff Das und so. ist, und schon nur Ich habe der das Sound. Remake gespielt. Schon Ja, nur das der ist geil. Sound. Schon nur der Sound ist, ich meine, man, du gamest einen Science-Fiction-Shooter und du hörst Orchestersound. Darum liebe ich so gern. Ich meine, ich gehe gerne an ein Hans Zimmer Konzert. Ohne Scheiß. Ja, ich bin voll der Typ. So, wenn ich Konzert Ja, was? gehe. Meine Mutter hat mich mal gefragt, ob ich ein Hans Zimmer Hey, Konzert das musst du. glaube ich gehen. Und ich so, wer ist das und so. Ich habe es gar nicht Ja, gecheckt, du dass musst der gehen, überhaupt. Thomas. Ich so, nein und so. Nein, das Ich gehe musst eben du nicht so geben. gerne an Konzert. Das musst du dir echt geben. Schon. Bro, ich sage dir, Was macht der genau? der Orchester, der macht ja für Filme, hat er ja. Ich meine, der hat ja für Inception, Ja, ich Interstellar. hab gedacht, wer ist das und Hey, so. ich sage dir, wenn du das live siehst, also ich weiß nicht, Bro, sogar meine Haare, also Barthaare sind gestanden. Weißt du, nicht nur, weißt du, Hühnerhaut des Todes, aber weißt du, Barthaare, die sind gestanden. Weil wirklich Sie so, sind alle gestanden. weißt du, Vödlihaare, ne? ey, alles komplett. Ich sag das, das ist, Hans Zimmer muss erlebt haben. Das ist schon geil. Ich gehe lieber an so ein Konzert, anstatt irgendwie 187 Straßenband oder wie die Idioten auch alle heißen. 187 Doppelband. Ja, nein, da kannst du mir auch kommen zur Musik. Ah, ist nicht gerne? Nein, gar nicht. Was Das hörst ist du denn für gar Sachen? nicht. Ah, du hörst nicht Rap und so, oder? Ja, ich höre schon Rap, aber mehr so der Ami-Rap, weißt du, so der Oldschool. Ah, okay. Es ist mehr so Ah, ja, okay. der Sound, den ich gerne habe. Aber was ich so heutzutage mehr höre, ist auch mehr so Techno. Schon? Also nicht Okay. Hard Techno, sondern mehr so Melodic Techno. Oder Tech House. Ah, okay. So, Alles klar. so Sommersound ein bisschen habe ich gerne. So Sound lasse ich richtig gerne. Aber im Stream haben wir es nicht. Mal im Stream auch. Schon. Aber bei mir mache ich auch immer Ich so. schaue eben nicht viele Streams. Bei allgemein. mir ist es halt so, weißt du, wenn du ein Abo löst, bei mir, kannst du als Abonnent Sound wählen. Dann wählt halt der Chat die ganze Zeit eben. Da kommen sie auch Ah, mit du dieser kannst ja- Doppelbande Musik Ah, und warte, so. wo streamst du? Auf welcher TikTok Plattform? und Twitch. Beides. Ah, auch auf Twitch. Gleichzeitig. Gleichzeitig. Und wo kann man das machen, dass man kann Sound wählen kann? TikTok. Auf TikTok? Mhm. Schon. Mhm. Und wie geht das? Ich streame ja auch manchmal auf TikTok, aber Musst nicht so mit erfolgreich. Tikfinity. Mit Kennst du Tikfinity Ja, genau, habe ich musst auch, dort- ja. Musst dort verknüpfen und dann musst du auch über Tikfinity musst du eigentlich auch deinen Spotify-Account autorisieren, verknüpfen und dann musst du das eigentlich quasi wie freigeben. Und dann kannst du auch anwählen, wer kann Musik Ah, musst wählen. Spotify, musst du ein Abo haben bei Spotify? Ja, genau. Okay. Musst ein Ah, ich Abo, habe also nie das ein Abo Premium. gehabt auf Spotify. Kannst Ich du könnte anbieten, übrigens- 5 Stutz im Monat. Ah, 5 Stutz im Monat. Ah, das ist ja nichts. Ich könnte übrigens den Podcast auch auf Spotify hören bringen. Nein. Eben, und nachher hast du, was ist denn deine Lieblingskonsole gewesen? Also in dem Fall würdest du sagen Xbox, oder? Xbox 360. 360? Ja, Mann. Die ist mit Abstand. Das ist, sorry. Nein, du Ich bist sage nicht dir, PS5-Gamer, du bist nicht PS, du bist eher Xbox gewesen, ja? Ich habe eigentlich immer alle gehabt. Früher hat es immer die. Ja, Ich habe immer auch alle beide gehabt. Ich habe immer alle Ich gehabt. habe immer alle Ich müssen habe alle kaufen, drei gehabt. egal Ich was. habe immer alle drei gehabt. Schon. Nintendo, Xbox und Ja, hast du immer PS. alles? Ich habe alle Jetzt drei immer noch, gehabt. ja? Nein, jetzt bin ich voll auf PC. Ah, jetzt, Jetzt voll PC. Vollgas PC. Ich habe mir jetzt vor 2, 3 Wochen habe ich mir Nintendo Switch 2 gekauft. Schon? Ey, die hat mir Huren an, ich bin Huren am Pokémon Game. Ja, aber schon. Ja. Aber Switch hat voll den Hate bekommen. Weil sie nicht das verspricht. Es gibt zu wenig Games. Ja, zu wenig. Grafisch Es auch. hat viel zu wenig Games. Vor allem Pokémon hat es auch gesagt, die Grafik von Pokémon sei recht für die heutige Zeit. Ein bisschen, könnte man, dass sie da ein bisschen mehr hätten können machen. Ja, das Problem ist, die Pokémon Games, die ja rausgekommen sind, die sind ja eigentlich alle noch für Nintendo Switch 1 rausgekommen. Und das Problem ist, das ist ja Problematik, wieso auch PS. Schau jetzt, der Sprung von PS4 zu PS5 ist recht mager. Ich meine, der einzige Sprung, den du Der ist nicht erlebst, so krass. Der 2 auf 3 ist krass gewesen. da, 2 auf 3 oder 3 auf 4. Weißt du, dort hast du Riesensprünge erlebt. Aber der Sprung jetzt zum Beispiel von PS4 auf PS5, was ist der Unterschied? Du hast Und schnellere Pro. Ladezeiten, du hast 120 FPS, wenn überhaupt, und ab und zu mal 4K. Das wär's. Ja, brauchst du auch den Bildschirm noch dazu. Du brauchst den Bildschirm dazu, aber die Leute haben das immer noch nicht verstanden, weil ich weiß nicht, dir ist auch aufgefallen, jedes PS5-Game gibt es auf PS4. Ja, voll. Also das heisst eigentlich, die Games reizen eigentlich die Leistung von der PS5 gar nicht aus. Ich habe jetzt gestern PS5 Pro noch bekommen, weil ich Geburtstag hatte von meiner Frau. Oh, Aber ich alles muss den Gute zum Fernseher noch Geburtstag dazu. noch. Danke. Ich muss den Fernseher noch dazu haben, weil sonst kannst du gar nicht. Du musst HDR und so einstellen und alles. Ja, du brauchst einfach. Aber ich habe das, weißt du, für GTA natürlich. Dann Oh, brauchst du das eben wird gut. schon. Ja. Aber mich schießt es an, wegen dem muss ich mir jetzt extra einen PS5 holen. Wegen? Ja, weil GTA 6 kommt erst ein Jahr später auf PC. Was? Das habe ich gar nicht Mal, gewusst. es kommt eben zuerst auf PS5 und Xbox und erst dann auf PC. Warum? It's all about the money. Ah, ist wegen dem, oder Ja, was? Bro, jetzt musst du mal überlegen. Leute warten seit gefühlt, nein, mehr wieder ein Jahrzehnt. Ja, Also wirklich, seit einer wie lang? Dekade wartet es eigentlich quasi auf das GTA 6. Jetzt bringen sie aber das GTA 6 raus, aber ich meine Rockstar, wie man Rockstar auch kennt, können gerne melken. Weißt du, melken? Ja, richtig, voll. die Kuh, die muss gemelkt Kälber werden. Die melden, Cash, ja, ja. genau. Die muss richtig gemeldet werden. Also das heisst, sie haben sich überlegt, hey komm, wir bringen das Game zuerst auf Konsole raus, weil sie wissen, es gibt hure viele PC-Gamer. Die werden sich Ah, auf das habe ich nicht Konsole gewusst, krass. holen, aber wenn es auf PC kommt, werden sie sich auf PC auch noch einmal holen. Ja, Also das ich werde auch einer von diesen Doppeln sein, wo sich jetzt extra ein PS5 muss holen, das auf PS5 gamet. Und dann, wenn es auf PC kommt, wird es auf PC gamen, weil eben weil GTA RP und der ganze Scheiß. Ja, das haben sie ja vorher schon gemacht. Ich glaube, wann ist es rausgekommen? Der 4 schon? Oder drei. GTA 5 ist auf Nein. PS3 rausgekommen. Ist schon auf Jetzt ist PS3 rausgekommen? auf drei Generationen ist schon gelaufen. Scheiße. Eben, und ich habe es jedes Mal wieder gekauft. Ja, das ist Business. Ah, und das sehe ich eben auch bei der Switch so. Ich hatte Switch 1 gehabt und dann für die Switch 2, die Games, die dort rauskommen, sind immer so Upgrade auf Switch 2. Zahlst aber 10 Stutz oben drauf. Ja, es ist aber neu. Ich hab mir zum Beispiel gewünscht, dass sie ein neues Super Mario machen. Was ist das Problem, Alter, Nintendo, um ein neues Super Mario machen? Wann ist das letzte 3D Super Mario rausgekommen? Also, ah, ja, okay, das letzte 3D Super Mario Galaxy. ist schon länger. Ja, Galaxy. Ja. Und wann ist das? Da haben sie ja jetzt Remake einfach gemacht, in HD oder so ein Scheiß. Aber weißt du, wer hat mit diesen Remakes angefangen? Nein. PlayStation. Ja, auf PlayStation gibt es auch Remake Ja, von jedem Scheiß. nehmen wir jetzt mal The Last Das of Us. stimmt. Nehmen wir mal Last of Us. Oh ja, Die haben Last of Us auf Remake. PS3 rausgebracht. Auf Ende PS3 haben sie das Game rausgebracht, das Game hat Rekorde gesprengt. Alle sind durchgedreht. Oh mein Gott, noch nie so ein Hast geiles du Game. gut gefunden, ja? Ich habe das Game nie gegeben, es hat mich nie gereizt. Hast du noch nie gegeben? Ja, ich habe auch die Serie Ich hab's nicht geschaut. gegamed, Die aber- Serie hat mich noch weniger Ah, interessiert. die habe ich auch nicht geschaut. Auf jeden Fall, dann ist PS4 rausgekommen, dann haben sie für PS4 ein Remake oder Remaster gemacht und für PS5 nochmal ein Remaster. Musst du den Witz hören? Ja. Menschen haben für alle drei Generationen jeweils 70, 80 Stutz für das Game gezahlt. Scheiße, ja. Weißt du, und dann Krass, wollte ja. man PlayStation mit einem Slogan kommen, "This is for the players." Bruder, das ist genau für dein Budget. Das ist for the Ja. Die schauen, glaub mir's, Bro, die schauen so nicht auf die Players. Denen ist das so scheißegal. Sony hat gerade momentan eine Macht im Gaming-Bereich. Weil jeder weiß, jeder Idiot springt auf PlayStation. Wieso springen sie auf PlayStation? Weil du hast eine PlayStation, der andere hat eine Sony, PlayStation, dieser hat eine Das ist es, PlayStation. ja. Weißt du, bei der Xbox, die das ist eine ganz andere Strategie. Bei Xbox kaufst du ein Game und du kannst das auf PC gamen, du kannst das auf dem Handheld gamen, du kannst das sogar, solange du in dem Xbox-Ökosystem drin bist, kannst du sogar auf dem Handy gamen. Ja, ich Und du weiss, zahlst ja. nirgends mehr, irgendwie 10, 20 Stutz oben drauf. Du hast auch bei dem Pass viel mehr Auswahl und so, gell? Und darum Wie spricht heisst mich das? einfach Xbox Game Pass. Ja, Darum, nee. du hast einfach viel mehr fürs Geld. Weißt du, ich bin ja, schau, ich würde dich anlügen, würde ich sagen, ich bin ja Rappenspalter. Ich meine, Bro, mein Hast du Gaming. nicht vom Vater übernommen, ne? Nein, ich gar nicht. Ich meine, Bro, mein Gaming-PC, das ist ein 7000 Stutz PC. 7000? Nur meine Grafikkarte allein kostet 3200. Was? Krass. Ich habe 5090 drin. Aber Das ist die stärkste, teuerste, schon. Krasseste Grafikkarte auf dem Ich Markt. checke, ich glaube, ich muss das wie eben drosseln, damit ich es kann streamen kann, weil wenn es zu fest gute Auflösung hat, dass das nicht auf nachher ist, das so, oder nicht? Ich weiß nicht, auf Das was gamest du? Auf PS oder auf? Also ich habe PC. den PC verbunden mit der Capture Card, mit der PS. Ich habe eben dann angefangen auf PC zu gehen, aber bei PC, ich habe jedes Mal, dort habe ich Störungen, die ich auf PS noch nie hatte, das Game abstürzt. Ja, wahrscheinlich ist die PC zu schwach. Also ich habe 5K auch gezahlt für meinen PC. Ist vielleicht nicht so krass wie deine, aber es ist nicht irgendein billiger. Ich bin im Mediamarkt, ich so gesagt, hey, gib mir einfach den besten PC, den ihr habt. Das ist letzte, also vor 2 Jahren etwa gewesen. In dem Fall ist ein billiger PC. Aber ja. Aber wenn er einfach, 5000 also Stutz ist, sagt 5K, ja. Ich sag dir jetzt schon, das ist ein billiger PC. Weißt du so? Weil das ist ja genau das, wieso ja Leute zu mir immer kommen, wegen PCs. Aber ich muss sagen, es ist mega selten abgestürzt. Aber es ist passiert. Ja, Also ja, ich halte ist eh nichts von diesen fixfertig gekauften PCs. Er ist fix fertig. Weil, Bro, das Einzige, was sie dir anschreiben, ist die Grafikkarte und der Prozessor. Es ist der mit diesen Kreis da, wie heißt der? Ich weiss nicht, der hat so einen Kreis, der leuchtet. Ja, ich sehe die eben huren oft. Die Omen. Omen, oder so. HP Omen. Ja. Die haben richtig scheiß Mainboards. Die haben so eigene Mainboards. Die haben Falls jemand einen PC will kaufen. Die haben so Meldet ganz, euch. Ganz eigene Mainboards und ich sag das, die sind so Scheiße. Die sind Ja, wirklich- okay, du bist vom Fach, ich habe keine Ahnung. Also Bro, ich kann dir eins sagen, ich bin letztes Jahr am Hero Fest gesehen und ich bin am Medion-Stand hingegangen. Medion sind ja die billigen. Das sind so, da wo es die im Aldi gibt, Aldi-PCs. Aber die haben ja Medion Eraser, das ist ihre Gamesparte. Oder? Ja. Sie sind ein bisschen sprachlos gewesen, als ich dort hingegangen bin. Haben sie sich nicht. Nein, es ist Ja, einfach das so, das Problem ist gesehen, ich kenne mich einfach zu gut aus. Und ich habe gesagt, wieso verkauft ihr das Scheiß, Mann? Das ist ein Scheiß, was ihr da verkauft. Ja, aber weißt du, nein, das ist ein Scheiß. Ja, aber es ist auch günstig, oder nicht? Ich Die Glaub Medion- mir's, das ich schaffe dir einen günstigeren PC, der besser ist. Aber du, wie hast du denn das gelernt, dass du das Zeug checkst? Bro, schau, Hast du das nicht geschafft, ich oder? bin so ein Typ Mensch, Bro. Wenn mich etwas interessiert. Weißt du, kennst du den Seemannsköpfler? Der Seemannsköpfler? Ja. Nein, was ist Der Seemannsköpfler ist, du machst einen Köpfler, aber ohne Hände vorne, sondern du gehst mit dem Kopf voran ins Wasser rein. Ich bin so ein Mensch. Wenn mich etwas interessiert, ich mache den Seemannsköpfler rein. Bro, PC-Thematik, ich bin reingesprungen. Game allgemein, ich bin reingesprungen. Weltall zum Beispiel, allgemein Wissen oder so, ich springe immer voll rein. Ich bin einfach so, wenn mich etwas juckt, ich springe voll drauf ein. So, Vollgas. Und wann hast du denn deinen ersten PC bekommen und so? Was ist das? Hast du Windows 95 schon gehabt oder bist du danach? Nein, PCs, also um ehrlich zu sein, Bro, PC Gaming, also so das, was ich jetzt so richtig PC Gaming mache ich von ersten 3 Jahren. Ah, ich habe früher schon PC, so Hexen und der Doom und so, das habe ich auf dem PC und so am Schon? Spielen. Oder Age of Empires, ich weiß nicht, ob das. Ja, das ist ein Strategie-Game, das scheißt. Ich habe das hure gefühlt. Nee. Früher hast du nichts gehabt. Jetzt, wenn ich es jetzt game, es gibt mir nicht mehr das Gleiche. Aber ich habe manchmal das wieder gegeben, Age of Empires, ich habe das hure gefühlt. Das habe ich früher am PC und das erste Sims und so habe ich dann amigs gegamed. Die Leute extra verrecken lassen dort und so. Das habe ich hure lustig Nein, gefunden. also PC, ich habe mal eine Zeit lang PC gegamet, aber das ist gut gesehen, ich bin davon weggekommen, weil ich habe einen Laptop gehabt, ich habe Geburtstag gehabt. Oh ja, übrigens, nur an Geburtstag haben wir, wenn etwas, haben wir nur an Geburtstag bekommen. Dann haben wir etwas Ja, da haben wir etwas bekommen. Da haben wir immer so einen Wunsch gehabt, weißt du. Aber da hat eigentlich quasi die ganze Familie ein Geschenk und gut ist. Ah, okay. Und ich habe mir dort einen Laptop gewünscht. Ich bin, glaube ich, irgendwie 13, 14 geworden. Und da habe ich einen Laptop bekommen. Was für einen? Ja, so ein Toshiba. Dazu mal, das ist dazu mal noch so, nicht High-End, aber so Mid-End Easy, gewesen, weißt du. Irgendwie ein ATI Grafikkarte drin gehabt und so. Bin aber noch nicht mit der Thematik PC drin gewesen. Und dann habe ich ein Game gesucht und ich habe es wirklich gesucht. 4 Monate lang. WoW. Ja, was? WoW? Oh. Ah, das habe ich eben nie angefangen. Bro, gescheiter ist nicht Ich glaube angefangen. besser, oder? Ey, Bro, ich sag, ich bin voll in die Sucht reingegangen. Ich habe immer einen gesehen, in so einem Kaffee dort bei uns in Schaffhausen, der ist dort geguckt, den ganzen Tag, immer, jeden Tag, und hat sein Zeug getrunken, gegessen und ist WoW die ganze Also, Zeit. Bro, ich sage dir, es ist so schlimm gewesen. Ich habe die Schule geschwänzt. Wie lange hast du am Tag gegeben? So lange der Tag gehabt hat. Aber pennt hast du schon, oder? Ja, ein bisschen. Aber was tut Das dein WoW, das ist eigentlich quasi, schau jetzt, im WoW, das ist das Fantasy MMO. Massively Multiplayer Online RPG. Das ist ein Roleplay-Game mit MMO, du bist always online. Aber Bro, du kannst in dem scheiß Game alles machen. Bro, du kannst sogar Job erlernen. Du kannst, Jobs erlernen? ja, du kannst ein Zum Lederer Beispiel? werden. Ah, okay. Du kannst Fischer werden. Du kannst Bauer werden. Einfach auch das, was man so im Mittelalter hätte können werden, weißt du? Und du erlernst das ganze Zeug. Was hast du dort gelernt? Ich bin, glaube der Nein, Lederer bin ich gewesen. Wegen der Lederer? Rüstung, weil du hast so geile Lederrüstung können machen. Weißt du, je höher du gesehen bist, das ist eben so ein Ding. Du hast auch Schmied können werden. Weißt du, Aber mit dort Metall. motiviert dich der Level, glaube ich. Du Hey, kannst dich das ja wie Leveln, leveln, weißt du, oder? Bro. Das sag- ist es, oder? Bro, look, du bist so irgendwie 8, 9 Uhr Abend, bist noch am Gamen gewesen, schaust so die Zeit, ja, komm, ich muss pennen, weil Schule morgen. Okay. Dann siehst du aber dein Level so, du bist irgendwie Level 43 und denkst, ah, ich mache jetzt bis Level 50. Bro, machst bis Level 50. Aber nachher geht es ja länger. Es geht 50 immer länger. auf, Ja, es geht immer länger. Du bist Level 50, dann schaust du die Zeit, 2 morgen. Nachher hast du noch Ah, komm, ich mache noch 4 schnell bis Level 55. Bist Level 55 geworden, ah, 6 Uhr morgen, ah, komm, ich gehe in die Schule. Und was hast du denn müssen machen zum Level? Musst du Gegner killen? Oder Gegner Sachen? killen, Dungeons machen, eben die Job-Missionen machen, alles. Bro, du hast ein zweites Leben gehabt. Hast du eine Sucht gehabt? Gaming-Sucht? Ja. Schon? Bei WoW habe ich schlimm Gaming-Sucht gehabt. Also, Bro, ich habe die Schule geschwänzt, ab und zu. Ah, krass. Mir hat gestern einer gesagt, weil mich fragen sie, du musst nicht arbeiten. Das sage ich extra als Spass. Amigs, nein, ich bin IV-Rentner und so. Extra sage ich das, ich habe keine Nerven mehr zum Diskutieren mit denen. Ich sage, ja, ich bin bei der IV, ich bin sozial. Aber ja, ich habe wirklich Ja, keine ich Nerven verstehe dich, mehr. verstehe dich, Bro. Du kannst das sicher auch nicht oft. Du musst nicht arbeiten und so. Aber nachher hat sie mir gesagt, dass du Gamesucht ist, kannst du wirklich IV bekommen. Aber ich weiß nicht, ob das stimmt. Keine Ahnung, ich habe mich jetzt mit dem nie groß befasst. Ich wirklich nicht. Also ich sage nicht, dass ich. Also schau jetzt aktuell, ich bin ja 33. Und ich meine, ich bin ehrlich, wenn ich eine Frau kennenlerne, dann fragt sie mich auch, wieso gamest du eigentlich so viel? Dann sage ich eigentlich jedes Mal die gleiche Antwort. Eigentlich genau dasselbe, wieso du dich schminkst. Ich habe gesagt, du flüchtest von der Realität. Gell, ich finde das eben auch. Wenn ich, das checken viele nicht, wenn ich game halt nicht so viel, aber wenn ich game, ich bin dann sozusagen, ja, das ist für mich wie, Du schaltest ab. Ich schalte ab, so Alltagsstress. Alltag, genau. Wie wenn du ins Gym gehst oder wenn du gehst in den Wald gehst spazieren. Aber es kommt halt auch ein bisschen darauf an, welches Game das du gamest, finde ich ein bisschen. Habe ich für mich gemerkt, dass nicht jedes Game für mich den gleichen Effekt hat, weißt du, weil ich game jetzt in letzter Zeit viel Fortnite. Ja, endlich. Magst du dich noch erinnern, als ich dir mal einmal geschrieben habe? Vor etwa Ich 2 Jahren. Ich kann nicht, weil ich habe nie Ich habe dir jedes Mal gesagt, hey Bro, was Ich hab willst du mal gesagt, das ist ein Fortnite? Scheiß und so. Ich game Fortnite nicht. Blablabla. Ja, ich Und das weißt du wieso? Wegen dem Bauen. Ich habe immer gemeint, du musst bauen Ich habe und dir so. gesagt, du kannst auch null bauen gamen. So, das wäre der Trailer gewesen zu unserer neuen Fortnite-Map. Ihr könnt mit mir und dem Dorf Pagani gamen. Abonnenten wären natürlich bevorzugt. Also schaut vorbei bei mir auf TikTok und beim Dorf Pagani. Dann könnt ihr mit uns da mitgamen. Bringen den heim. Ja, aber das ist erst nachher gekommen. Und ich habe das nicht gecheckt. Ich habe gedacht, nein. Und nachher der eine, der AJ, da hat mir gezeigt, ja, und da habe ich mal probiert eine Runde, da habe ich ein, zwei Kills gemacht. Weil ich habe es immer gekannt von Call of Duty. Komm, stirbst, komm, stirbst, komm, stirbst, weil ich keine Ahnung habe. Weißt. Und nachher habe ich dort habe ich gedacht, das ist der gleiche Scheiß. Jetzt nachher habe ich es einmal angefangen, weil es ist noch geil, du kannst mit Kollegen reden und gamen. Das habe ich eben gut gefunden. Du kannst interagieren, aber du kannst auch allein gamen. Und es gibt immer neue Sachen. Und so, ja, und dann habe ich es probiert und jetzt bin ich eigentlich, ich game eigentlich nur noch das. Ich sage, Fortnite ist ein geiles Game. Ich sehe auch ist immer recht. mehr Streamer, die eigentlich nie Fortnite gamet haben, die gamen jetzt auch nur noch Fortnite. Und jetzt gamen jetzt auch noch Fortnite, ja. Ja. Obwohl auch viele sagen, das ist tot, das Game. Nein, Scheissdreck. Es ist Also, gar nicht tot, oder? ich sag's mal so, du bist sicher weniger Gamer als früher noch. Also seine Prime ist sicher vorbei. Aber das Fortnite hat jetzt immer noch mehr Gamer als jetzt das blödes Arc Raiders. Und Das die krasseste Arc Raiders, das Kooperation- Ah, nein. Das Arc Raiders, das ist so. Mach Ey, das Bro, nicht. ich habe dem Gaming wie zwei Chancen gegeben. Hast du es gegeben? Zweimal habe ich es gegamet, Bro. Es ist so langweilig. Wir sagen es mega oft im Stream, Game Arc Raiders. Es ist langweilig, Bro. Schon. Ich Du musst ja sage nur dir, Loot sammeln, du musst ja nur Sachen du musst einsammeln. Loot sammeln, Bro, und du hast ein paar andere Spieler dort. Und dann fragst sie, are you friendly? Dann sagt er, ja, I'm friendly, Bro. 2 Minuten später sticht er in den Hals. Von hinten. Bro, die siehst wie Skrupel, glaub mir's. In Games, darum sage ich immer, in Games innen zeigen dir Menschen ihr wahres Gesicht. Weißt du? Bro, ich sage sogar, in den Games bin ich sogar sozial. Ich habe mal einmal Warzone gegamet, Bro, und ich hatte den Proximity Chat gehabt. Weißt du, das ist, du hörst deinen Gegner, wenn er in der Nähe ist. Ist ein Franzose gewesen. Ich habe ihn downed. Was heißt das? Also down, er liegt am Boden. Ah, Weißt ach so, ah, okay. Aber ich habe ihn noch nicht komplett gekillt, gell? Und dann er so, please don't kill me, don't kill me, don't kill me. Und ich so, wieso sollte ich das nicht machen? Please, I wanna help you, I wanna help you. Und dann habe ich so gesagt, aber wenn du jetzt aufstehst, ich habe gesagt, wenn du jetzt aufstehst, ich habe gesagt, 100%, dann rammst du mir gerade, tack, und da, Messer in den Hals rein. No, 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 no. Habe ich mir eine Chance gegeben. Aber immer die Waffe wirklich schön hure Zeit auf ihn. So, wirklich, Brüder, mach keinen Fehler, mach keinen Fehler, bam, oder? Bro, ich sage dir, wir sind bis ins Endgame reingekommen. Und dann haben wir ein 1 gegen 1 gemacht. Dann haben wir wieder fertig gemacht. Ja, weil es ist das Endgame gewesen. Wir sind ja nicht Gegner gewesen. Wir haben eigentlich Team-Up gemacht, was ja eigentlich Call of Duty oder Fortnite oder so, die haben das gar nicht gern, wenn Gegner Team-Up machen. Weißt du? Aber wir haben dann wirklich, ey, wir haben dann zusammen die ganze Lobby gescheatet und Ja, dann in bist du nur Fortnite noch. gibt es das ja nicht. Mal, in so. Fortnite könntest du das auch machen. Schon, ja, aber es ist mega schwierig. Ja, mal, du Ja, musst einfach könntest. mit dem anderen die ganze Zeit tanzen. Aber bei Fortnite mache ich es generell nicht, weil die sind einmal Kinder. Und ich bin ehrlich, Bro. Ich habe mir hure Freude. Weißt du so? Es klingt jetzt zwar hure negativ, Bro, aber ist mir eigentlich scheißegal. Bro, wenn ich denke, so die 12-, 13-jährigen Kinder, Bro, die sind voll, weißt du, haben das Gefühl, die sind voll die Krassesten im Fortnite. Da kommt so ein Rentner wie ich, Bro, mit 33, Bro, ich shite da. Und dann, weißt du, dann gibt er mir seinen ganzen Loot, dass ich ihn quasi wieder lässt zum Auferstehen, oder? Ja, der nicht lasse ich dich, Alter. Ba, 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 ba. Ich weiß ganz genau, der schreit nachher. Der schreit richtig mal. Brühl, brühl, brühl. Wirklich. Ich habe richtig Freude dran. Es hat schon kranke. Ja, du hast Freude Ich dran. Habe richtig Freude dran. Die sollen brüllen. Die blöden Huren offen. Nein, die sollen wirklich brüllen. Brüllen. Ja, die müssen lernen. Die müssen lernen, mit Schmerz umzugehen. Die müssen das lernen. Man das im Die sind so Gaming-Bereich. Hure verwöhnt, die Huren Saugofen. Das merke ich richtig bei mir im Chat, Mann. Bro, ich habe so viele junge Leute bei mir, die sind arbeitslos, Bro. Arbeitslos. Und ich denke mir dabei, Alter, mein Vater, Bruder, der hat mich umgebracht. Der hat mich umgebracht. Also ich habe mir eine scheiß Lehre müssen antun, die ich eigentlich nie wollte, aber ich bin selber schon gewesen, ich habe nie in der Schule gelernt. Also habe ich wortwörtlich im Scheiß innen müssen gehen, wühlen, weißt, in meiner Lehre. Und wenn ich das nicht durchgezogen hätte, mein Vater hat mich gekillt. Oder er hat mich von daheim rausgeschossen. Weißt du, Also, sorry, meinst du, Mann. in der Schule hast du nichts gemacht? Du bist ein schlechter Schüler gewesen, oder? Eigentlich bin ich nicht ein schlechter Schüler gewesen. Wenn ich gelernt habe, habe ich jedes Mal 65er gehabt. Ja, was? Jetzt Aber hast habe du keine ich Lust? angeschissen. Ja, mich auch. Ich habe Bro, ich habe so einen Fick auf die Schule gegeben. Bro. Ich auch. Sorry, wenn ich da so Wörter benutze. Nein, ich auch. Ich habe Schule gehasst. Bro, ich habe Lernen gehasst, Bro. Aber Schule Lehren ist selber abgeschlossen. Ist eigentlich schon easy gewesen. Ich bin gerne in der Schule gewesen, so mit den Kollegen am Chillen, Bro. Alter, früher in der 9. Pause sind wir mal rauchen dort hinter der Bibliothek und so. Küngel rauchen? Oder? Nein, nur Zigaretten. Ah. Ja. Nein, das andere Zeug ist nie meine Welt gewesen. Ah, nein. Nein, ich sage dir so zwei Züge genommen, Brüder, und ich habe schon nicht mehr gewusst, wer ich bin. Ich habe das eben mega verbunden miteinander, Gamen und Kiffen. Schon? Das ist ganz anders. Ich kiffe nicht mehr. Seit 2018 habe ich keinen Zug mehr. Aber es ist, wenn ich habe einen Joint geraucht, dann FIFA Game zum Beispiel, das ist so krass gewesen. Schon? Bist du in einer Welt drin gewesen, so? Ich habe mich wie können mehr fixieren. Also, Bro, Die ich anderen weiss haben es mir letztes Mal erzählt, sind ja die zwei Ex-Cokes. Junkies da gewesen. Es sind ja keine Junkies mehr. Ihr wisst nicht, was ich meine. Und der Mese, er hat zum Beispiel gesagt, er hat Call of Duty voll auf Koks gamed und er hat, das weiß ich nicht, ich habe nicht auf Koks gamed oder so. Das ist voll drin gewesen und hat sich viel besser können Ja, aber pusht Koks nicht irgendwie auf? Ja, aber keine Ja, Ahnung. dann gibst du so ein adrenalingeladenes Game. Ich habe irgendwie Also so ich will viel gar mehr nicht wissen, Gefühlsgame ich will mit gar nicht wissen, was Kiffen. dem sein Puls gesehen steht. Ah, Also ja. mein Puls ist ja schon, Gell? im normalen Zustand ist schon der hoch. Weißt du? Weil ich bin sehr impulsiv. Aber nachher hast du die Lehre gemacht, die hast du abgeschlossen. Die habe ich abgeschlossen, ja. Und nachher hast du noch weiter geschafft? Oder was hast du nachher gemacht? Bro, ich bin in diesem Beruf geblieben, aber ich habe eigentlich mit 20 meinen Traum erfüllt. Was ist dein Traum? Bro, als ich klein war, habe ich im Sandkasten gespielt und ich wollte immer Baggerfahrer werden. Schon. Und Ah, ich bin in nachher diesem Beruf, ja, Baggerfahrer? Bro, ich bin 30 Tonnen Maschinen gefahren. Ah, was? Ich 10 Jahre lang habe ich das gemacht. Und jetzt 10 nicht? Jahre. Jetzt nachher, weil hast du angefangen, das erste Mal. Streamen? Ja, hast du zuerst mit Social Media angefangen, Videos machen, oder hast du einfach angefangen, Ich habe direkt einfach zu streamen? angefangen zu streamen, Bro. Wo? 2022. Zuerst auf Twitch? Ja. 2022? Im, Nach Corona? Ja, weil, ob man es glaubst oder nicht, Bro. Wieso nicht während Corona? Bro, Kennen ja die meisten alle mit allem. Bro, ich bin ehrlich. Ich habe das so dumm gefunden, in einem Typ zuschauen, wie er gamet, wenn ich doch selber kann gamen. Was ich aber noch dümmer finde, ist Leute, die Let's Plays auf YouTube schauen, weil das Streaming ist wenigstens live. Es ist eben, du hast wenigstens Live-Reaction, ja. Weil viele schauen, so Kinder schauen, wie jemand gamet. Im Fall. Und das so, was ist das? Minecraft, schauen, wie jemand Minecraft gamet. Habe ich zum Beispiel gesehen von meiner Cousine, Kind in Italien. Und ich so, hey, game doch selber. Was schaust du, wie einer gamet? Das check ich nicht. Nein, Bro, ob man es glaubst oder nicht, Bro. Eigentlich spreche ich voll gegen mich jetzt, aber ich sage dir, Bro, so meine Jungs sind immer so gekommen, ja, Bro, weißt du, Montana Black, Elotrix und so. Die habe ich schon kennt, irgendwie. Also nein, Montana Black habe ich nicht kennt, aber Elotrix Hast du nicht habe ich, nein, die habe ich wirklich nicht kennt. Aber der Elotrix Ja, habe ich kennt von früher, weißt du, wegen seinen Ausraster. Aber der hat alles beleidigt, Bro. Der hat jedes Wort. Ja, ich weiss, welcher der ist, Der ja. ist auf jeden Fall. Bro, mit Streamen, um ehrlich zu sein, mit Streamen habe ich angefangen wegen meinem besten Kollegen. Shoutout an meinen besten Kollegen an, falls du das anschaust, Bro. Und wegen meinem Bruder. Weil Streamt er dann auch, dein bester Kollege? Nein, gar nicht. Aber der ist in Nein. dieser Streaming-Welt drin gewesen, Bro. Der hat Er hat diesen das Leuten einfach konsumiert. Ja, er hat voll die Streams geschaut und so, weißt du. Und ich bin gar nicht dort drin gewesen, weißt du. Und der hat gesagt, Bro, mach doch das, Mann. Weißt du, so auf Twitch und so. Bro, ich habe irgendwie, keine Ahnung, ich habe so ein, zwei Streams angefangen. Weißt du, so über die Konsolen aus, weißt du? Über die Xbox, weißt du. Und dann er so, ja, habt ihr noch eine Kamera, gell? Ich habe mir die Kamera geholt, hat die Xbox eingesteckt, an der Stube, weißt du, in der Stube so. Ja, hast du auch so angefangen? Ich Ja, auch, so mega Bro, man, komisch. Ich auf dem Sofa dort am Chillen, am Gamen, Bro. Mein iPad habe ich als Ding, als, weißt du, meinen Stream anschauen und den Chat gesehen. Bro, ich habe so angefangen und ich eigentlich relativ schnell bin ich in das Affiliate-Programm reingekommen. Schon, das ist Ja. ja hure schwierig. Du brauchst ja so und so viel. Ich habe das Nein, eben Affiliate brauchst du nicht viel, Bro. Du brauchst auf irgendwie, Twitch. Ja, du brauchst Ja, du brauchst irgendwie, gleichzeitige Zuschauer und ja, so. du musst irgendwie durchschnittlich, glaube, fünf Zuschauer, musst irgendwie so und so viele Follower haben und so viele Subs und so. Ich habe am Anfang mit dem Birrenweichfilter gestreamt. Also ich habe das Tablet genommen und so da, damit man den Filter sieht und die Cam auf das Tablet, dass man den Filter nicht sieht. Und dort habe ich noch recht, ich habe letztes Mal einfach einen Screenshot gesehen. Ich habe einfach einmal in einem Stream auf Twitch 100 Zuschauer gehabt. Jetzt habe ich 5 Zuschauer oder so. Auf Twitch? Nein, auf Twitch streame ich gar nicht mehr. Aber das mal, das war noch krass gewesen. Wieso Aber hast ich du habe nicht ganz am durchgezogen, Mann? Anfang, habe ich selber müssen meine Streams schauen, damit ich überhaupt, ich habe mit dem Handy meinen eigenen Stream geschaut, damit ich überhaupt. Ja, dass du überhaupt checkst, ob Nein, alles gut nicht wegen dem, sondern weil du brauchst irgendwie am Anfang drei Zuschauer oder so, dass du etwas erreichst oder so. Genau. Eben das Affiliate-Programm, genau. Und auf jeden Fall, ich bin relativ schnell in dem gekommen, weil, aber Bro, ich habe eine grosse Familie, Mann. Ich meine, die haben einfach den Stream so laufen, die haben sich eigentlich gar nicht interessiert für die Scheiße, weißt du? Aber sie haben einfach den Stream so am Handy laufen. Und Bro, als ich in das Affiliate-Programm reingekommen bin, da habe ich angefangen, Geld in die Hand zu nehmen. Investieren. Ich habe mir einen Gaming-Laptop gekauft, ich habe mir eine Capture-Karte gekauft, ich habe mir eine, Du hast mit dem Laptop gestreamt? Ja, ich habe mir einen Gaming-Laptop. Der wird doch hure laut. Ich habe ja auch einen Gaming-Laptop gehabt, mit dem gestreamt. Ja, aber ich habe noch so einen Laptop-Kühler Scheiße. Zusätzlich gekauft. Weißt du, wo von unten noch zusätzlich Luft reinbläst. Weißt du? So irgendwie so zwei riesen Ventilatoren drin. Leuchten noch blau und so. Also hat noch blau geleuchtet. Das Zeug habe ich alles nicht mehr, habe ich schon verkauft. Auf jeden Fall eben noch Gaming-Monitor, auch ein richtiges Mikrofon. Ich habe immer über Ding, weißt du, da, über Ding-Mikrofon geredet, vom Nein, Headset. über das Headset. Und dann habe ich angefangen, so auf Twitch weitermachen. Da sind immer mehr Zuschauer geworden, durchschnittlich 10, dann wieder durchschnittlich 15, dann durchschnittlich 20. Und dann habe ich TikTok gefunden. Oh, TikTok habe ich erst im 23 gefunden. Und der Laptop hat eigentlich genug Power gehabt, dass ich auf TikTok und Twitch gleichzeitig kann streamen. Ah, das ist aber ein guter Laptop. Und Bro, ich sage dir, Mit einem Bildschirm, warte. Nein, du brauchst ja noch. Kannst du nicht mit einem Bildschirm? Ich habe den Stream so, die Streams Also. einfach wie geteilt auf dem 17 Zoll Monitor vom Ding. Das Game musst du ja auch noch sehen. Ja, auf dem das habe ich auf dem Gaming Monitor gehabt. Weißt, ich habe ja Capture Karte Also, gehabt du hast dazwischen. insgesamt zwei Monitore. Ich habe auch jetzt noch zwei Monitore. Was, du hast jetzt zwei Monitore? Benutze nur zwei Monitore. Weil ich Ich check nicht, wenn ich Twitch. Weil mir sagen sie, ja, du doch auch auf Twitch noch streamen. Ich check's nicht, man. Ich habe keine Ahnung von dem Zeug. Bro, Es Leute ist mal, verdammt Leute mal, kompliziert. kommen mal einmal, da, da, da. Und dann funktioniert das. Okay. Ja, es sind eben schon ein paar Mal gekommen und dann einmal, nachher fliegt das wieder raus, nachher plötzlich. Bro, ein das Bier, ist, hast du das auch? ein Bier und dann funktioniert das. Also Ich habe manchmal jemandem angerufen. Einer heisst Enkera, Enki. Er hat auch gestreamt auf Twitch. Ich habe manchmal angerufen, ich so, da, ich gebe dir 50 Stutz und so. Also Bro, mir musst kein Geld geben, ein Bier und ich bin zufrieden. Ich wohne in Schaffhausen. Brüder, eben, ich habe gesagt, Nein, aber ich habe immer über Teamviewer gemacht und so. Ich könnte Musst machen du es auch mit Teamviewer. Aber weißt du, ich bin so zu Dann einer, kann ich Bier ich habe kann ich gerne dir ich hab nicht gern die Thematik. Ich sehe gerne die Thematik, weißt du, so, vielleicht sehe ich auch etwas hardware-technisch, wo nicht so ist, wie es ist. Weißt du, weil über Teamviewer siehst du nur softwaremäßig. Ja, voll. Weißt du? Ja. Aber wenn irgendwo hardware-technisch ein Problem wäre, kannst du nur vor Ort das Problem lösen. Anders geht's gar nicht. Weißt du? Nein, auf jeden Fall, Bro. Dann habe ich TikTok gefunden, 2023, und ich weiß noch, in dieser Zeit hat es gefühlt kein Game-Streamer gehabt. Nein, am Anfang hat es wenig Gaming. Also am 23 gar nicht. Ich habe ja anfangs 23 so. Du hast, glaube ich, auch gar noch nicht können am Anfang mit dem Bildschirm so. Das Mal, übertragen. irgendwie ist es gegangen. Keine Ahnung. Also ganz am Anfang. Ja, habe ich noch okay, nicht ganz können. am Anfang ist es auch nicht gegangen, aber ich hatte dort wirklich irgendwie, eben, habe ich das so da. Bro, ich sage dir, ich habe live gezündet auf TikTok. Fortnite. 60, 70, das war mein erster Live gewesen. Ah, Ey, krass, so nicht schlecht. Ich hab mit dem ganzen Druck quasi müssen wie umgehen. So viele Leute haben reingeschrieben. Ich so, wow, weißt du so. Schon, im Live. Krass. Ja. Ja, es ist ja. Aha, 2023 ist Live-Hype-Zeit gewesen. Ja, 22, eben, 23, ja. eben. Und auf jeden Allgemein. Fall, ich bin dort, ich weiss noch, auf TikTok jetzt genau mich und noch einen anderen gegeben. Wer ist das? Der andere ist, fuck, wie hat er auch geheißen? Onyx. Hat er geheißen. Der hat auch Ah, Fortnite hab ich erst gestreamt gehört, gehabt. ja. Es sind wirklich die einzigen zwei. Das sind die alle anderen, die es jetzt mittlerweile gibt, die sind noch nirgends gesehen. Die sind vielleicht auf Twitch, aber auf TikTok nicht. Weil die sind alle später gekommen. Und Bro, ich sage dir, ich habe mit dem ganzen Druck, also ich sage dir, mein Prime ist 23 gewesen. Ich weiß noch, Ende 23, ich habe es live gezündet. Direkt gerade 100 Zuschauer gehabt. Ich habe noch nicht mal grüßt nichts, ich habe noch nicht mal alles richtig eingerichtet. Weißt du, nur das Live gezündet, gerade 100 Zuschauer. Und Fortnite hast du immer gestreamt? Immer, also wirklich am Anfang nur Fortnite. Aber findest du besser auf TikTok streamen oder auf Twitch? Mein Fokus liegt halt schon mehr auf TikTok. Bei mir läuft es auf TikTok. TikTok viel besser. Also ich muss sagen, ich habe dort viel mehr Geld gemacht als auf Twitch. Ja, ich auch. Nur schon wegen dem Geld. Ja, ich auch. Ich meine, Lebst du von Streaming? Mein Haupteinkommen ist TikTok. Dein Haupteinkommen Mein ist TikTok. Haupteinkommen ist Ja, also dort, weißt du, für die Zuschauer, die es nicht verstehen, ich verstehe es natürlich. Es sind auch Subs und Spenden. Spenden, oder? Genau, genau. Also ich sag's mal so, bei mir fliegt sicher einmal in der Woche sicher ein Uni. Ja, was? Ja. Ja, früher bei mir auch. Ich habe eben früher nicht Gaming-Stream gemacht, sondern Match. selber Live-Matches und so. Ja. Nein, mit dieser Thematik, nein. Ich habe meinem Chat versprochen, ich mache das nicht. Nein, ich habe das auch nicht gerne. Nein, ich mache das nicht. Also Ja, es würde ja keinen Sinn machen. ich unterstütze eine, die das macht, aber ich selber halte nichts von dem. Aber ich habe herausgefunden, bei mir eben, wenn ich Gaming-Stream habe gemacht, ich habe beides dann gemacht. Wenn ich Gaming-Stream gemacht habe, habe ich weniger verdient, als wenn ich Matches gemacht habe. Viel weniger, nicht weniger. Schon. Weil sie haben wirklich keinen Grund eigentlich, mir etwas zu schicken. Also Oder wieso schicken sie dir eine Uni? Also, ich muss auch sagen, bei mir ist Hype-Zeit und so schon lange vorbei. Weißt? Also wenn ich jetzt streame auf TikTok, viele wissen gar nicht, sie kommen manchmal in meinen Stream: „Was, du gamest Fortnite?“ Ich so: „Ja, Bro, ich mache das eigentlich schon seit Jahren da auf TikTok.“ Und ich habe manchmal 10 Zuschauer und so im Stream auf TikTok. Also falls ihr das seht, ich streame manchmal auf TikTok, bei weiche so und könnt ihr reinschauen. Gönn nicht mal, Mann. Und nein, aber ich mache das wenig. Ich streame jetzt aktuell so, ich mache so einen Stundenstream, so eine Stunde am Tag manchmal. Weil es kommt sehr wahrscheinlich eine Creator Map, wo dann eben verschiedene Creators werden drauf sind und ich bin dort sehr wahrscheinlich auch involviert, aber ich darf noch nichts dazu sagen. Du vielleicht auch. Mal schauen. Tun wir dann schauen Ich ha etwas vernommen. Sag's mal so. Ich habe etwas vernommen. Ja, eben. Mehr sage ich nicht. Mehr sage ich nicht. Wegen dem bin ich überhaupt am Streamen, weil ich habe eigentlich gar keine Zeit für das. Weißt du, ich habe es vor Vollzeit gemacht, ich habe auch von dem gelebt. Ich habe das auch alles angegeben und so, müssen Steuern zahlen, also eine eigene Firma gegründet und alles. Ja, das habe ich alles auch gemacht. Eins, weil viele haben TikTok live gemacht und die haben nicht mal Einzelfirma und so gegründet. Nicht versteuern und so. Ja, Ich Bro. Kenne Leute, die 50'000, 60'000 im Jahr verdient haben, nicht versteuert. Ja, ich sage es einfach mal so, wenn das Steueramt das herausfindet. Ja, die fragen dich ja, von wo kommst du Geld über? Ja, Aber verdienst du viel mehr auf TikTok als viel, auf Twitch? viel mehr. Viel, viel mehr. Viel mehr, gell? Viel mehr. Hast du auch mehr Zuschauer auf Twitch Viel oder auf mehr. TikTok? Viel mehr. Schon? Ja. Ich meine, Bro, schau jetzt, wenn ich es gesehen, vorgestern, Late Night Stream Late Night Stream, was ist das? Einfach ein in der Nacht. Ah, du tust dann in der Nacht Ich bin streamen. oft, also ich bin eigentlich mehr so, ich bin so ein nachtaktiver Mensch. Ich bin in der Nacht wach, durch den Tag schlafe ich. Auf jeden Fall, Bro. Aber jetzt hast du es geschafft, zum da nachher. Ja, das, Jetzt wärst du schon pennen eigentlich, oder? Eigentlich wäre ich, nein, jetzt um, was haben wir für Zeit? Ja, wir haben 20 ab 12. Jetzt um die Zeit wäre ich verwacht. Ah, okay. Ja. Nein, Ding, ich schlafe immer so zwischen 6 und 8 Stunden. Weißt du? So, ich kann normaler schlafen, weißt du? Also ja, falls mir willst judgen wegen meiner Tränensäcke. Ich Ja, habe nicht. die Sonnenbrille weg dem. Nein, weißt, ich werde wegen dem jedes Mal judged. Weißt, jedes Mal, Bro, wirklich jeden Tag kommen Leute rein so: „Ey, Bro, geht's dir gut, schläfst Boah, ich du hasse überhaupt?“ das, Bro. Bro. Bei mir auch. Aber weißt du, Das was habe sag ich ich auch. diesen Leuten? Sag ich: „Bro, wenn du dich doch so willst interessieren für mich, wieso hast du kein Follow bei mir?“ Ja, aber das ist eine Veranlagung, das ist gar nicht Das ist, wegen dem. mein Ich habe als Vater hat Kind, das. ich habe seit Kind Genau, ich habe das eben auch. Mein Vater hat das, ich habe das, der eine Bruder hat das und meine Nichte hat das auch schon. Ich bin im Fall mal schauen bei der Pallas Klinik, um das wegmachen zu lassen. Früher hat mir da ein Kollege, einer, den ich kenne, hat so gemacht, das abgeschnitten, aber sie sagen, das ist sehr schlecht. Sie macht ein anderes Verfahren. Und dann musst du wie das ganze Gesicht, dann bis runter und das Gesicht dann so gegen hinter ich so, das braucht mehrere Nein, es gibt Monate jetzt zum ein Erholen. anderes Ich so, ist Verfahren. scheißegal, Es ich kann gibt jetzt lieber ein anderes Verfahren, Bro. Die tun da, Platte unten rein die oder tun so. da, sie tun dein Auge abdecken, schützen. Ja, mit Weißt so einer Platte Genau, im so Auge, eine oder? schwarze Nein, Platte. in der Und dann Luzern, schneidet sie dir da unten auf. Und das Zeug, was wir ja da haben mit der Tränensäge, das ist Fettgewebe. Und dann ziehen sie das einfach raus. Weil die können das irgendwie, das ist irgendwie wie nicht richtig dran, dann ziehen sie das raus, nehmen es wieder zusammen und gut ist. Würdest du das machen? Nein. Ich auch. Genau, eben wegen diesen Haters. Genau wegen denen. Hallo, Sex. Genau, weißt du, das sage ich sogar denen. Ich habe sogar einen Link bei mir drin. Auf TikTok oder auf Twitch habe ich einen Link drin. Ein Linktree. Und den kannst du drauf. Du kannst mir sogar, wenn du mir willst spenden und du willst jetzt zum Beispiel, du willst jetzt kein Löwe spenden, weil ich kassiere von dem Löwe ja 53%. Der Rest kassiert ja TikTok. Voll. Ich verstehe schon, wieso jetzt einer sagt, ey Bro, schau, 270 Stutz, ich will lieber, dass du die 270 Stutz hast, anstatt dass du nur, wie viel sind's? Vielleicht 150 Stutz, 140 Stutz. Weißt du? 140 Stutz komme ich über. Und der Rest kassiert ja TikTok. Ich verstehe es ja schon. Und darum habe ich ja den Link rein da. Und auch Wo wegen hast du den PC. Link rein da? Auf TikTok. Also, Also auf wo der Bio. TikTok? Der Bio, auf meiner Bio. Ah, Bio. Genau. PayPal-Link, oder was ist das? Ja, genau. Du kannst über PayPal zahlen. Und dann Also tun du die selber Leute kannst, dort nein, etwas das ist ein schicken? Stream-Element-Link. Aber du selber kannst über deine Karte zahlen, Bankkarte, Kreditkarte, PayPal, PaySafe. Du kannst jegliche Zahlungsmethode auswählen. Also wenn du jetzt in mein Live reinkommst und du willst jetzt Ausser nur ein Twint, Beispiel. glaub nicht, oder? Hä? Twint. Twint melde ich noch an, das muss ich noch machen. Weißt, aber für Twint, du kannst ja Twint erst eigentlich angeben. Ich gebe nicht mein privates Twint, weil ich gebe meine Nummer nicht raus. Weißt, eine andere wenn du Nummer, das Twint willst machen, du musst ja du eine Firma haben. Aber ich bin ja jetzt Einzelunternehmer, weißt, jetzt kann ich es ja machen, ich sollte es einfach nur noch machen. Aber Mit Payrex und so, das ist noch recht. Ja, eben, darum jetzt habe ich über Stream Elements gemacht und ich habe dort mein Bankkonto verknüpft, wenn dort jemand reinspendet, jetzt zum Beispiel 300 Stutz, ich kassiere die ganzen 300 Stutz, die landen direkt auf mein Machen sie Konto. das? Ja, es gibt Leute, die machen das, ja. Aber ich hatte das einmal gehabt. Ah, das ist eigentlich nicht. Also einer hat mir so quasi meine Nintendo Switch 2 finanziert. Schon? Ja. Also jetzt einfach dort Geld in Bro, der hat mir Weil sie dich ein geiles 450, Siech finden, oder? 450, ja genau, weil er sagt, Bro, du bist so ein geiler Siech, du hast eine Nintendo Switch 2, der hat mir 450 Stutz rein da. Am nächsten Tag, ich gehe Mediamarkt, hole mir schnell eine Nintendo Switch 2 und gut ist. Was ist dein bester Monat gewesen, wo du gemacht hast? Sind alle Monate gut. Aber so, hast du mal einen Monat gehabt, wo du sagst, der ist krass gewesen, ich habe dort einen Januar, Februar, beide fünfstellig. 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 Januar das Jahr, oder? Ja. Ja, weil es Also gibt so ich wie eine lebe, ich Rangliste. lebe, ich mache ja das Fulltime erst seit September. Also wenn fängst, hast du fixe Zeiten, wo du das streamen, oder? Spontan. Du Aber tust spontan meistens streamen? immer Abend. Meistens immer Abend. Jeden Abend? Also unter der Woche. Wochenends? Nicht? Wochenends nehme ich Zeit für mich. Familie, Du tust nicht Kollegen, streamen? Was auch immer. Samstag, Sonntag streamst du nicht. Genau. Eben, du wohnst allein, oder? Ich Du wohne hast eine allein. eigene Wohnung. Ja, aber du musst eigentlich praktisch von Montag bis Freitag kann ich TikTok einstellen am Abend, also am 8., 9. Und ich sehe dich dort Da live. siehst du mich live. Dort Pagani immer. Und wie viele Stunden streamst du denn am Tag geschätzt? Eigentlich quasi ein noch recht Arbeitstag. 8 bis 8 9 Stunden? Stunden. 8 bis 9 Stunden. Ah, okay. Entweder ziehe ich es durch oder ich mache dazwischen Streampause. Und du gehst live und dich hauen schon. Weil ich gehe amigs live. Es kommt schon amigs etwas rein. Ich habe mit Sound Alerts, aber ich mache so. Es gibt ja sowieso einen Balken. Manchmal mache ich. Früher habe ich schon viel gemacht. Sag dir ehrlich, früher sind die Unis und so geflogen. Für euch, das ist viel. Das kostet halt mehr. Aber jetzt komme ich einfach so, ich mache so 2000. Wenn es gut kommt, so 2000 im Schnitt für eine Stunde. Das kann man so ausrechnen, etwa 10 Dollar, oder? 10, 12 Dollar. Also 2000 Diamanten. Dollar ist ja jetzt Münzen. scheiße. Nein, 2000 Diamanten sind etwa 10 Dollar. 1000 Diamanten sind etwa 5 Dollar. Ja, nein, mehr. Mehr. Das sind etwa 20 Dollar. 1000 Diamanten? Nein, 2000. Das sind etwa 20 Dollar. Ah, Du rechnest eigentlich immer so. Ja. Ja. Ja, es ist. Ja, genau. Nein, ich mach Nein. das nicht wegen Geld auch, weißt du? Ja, also Ich finde es chillig, mit ganz den Leuten ehrlich, reden und so. ich habe mit Stream ja gar nicht angefangen wegen Geld. Ich Ja, habe aber gemacht aus nachher- Überzeugung. Aber jetzt musst Weißt du ja sozusagen machen, um die Ja, Miete also zu zahlen. jetzt lebe ich ja davon. Weißt, Eben, jetzt jetzt lebst du lebe ich davon. voll und ganz davon. Die Leute wissen es auch, ich lebe davon. Aber eigentlich mein Ziel ist schon, dass ich Sponsoring-Verträge reinhole. Hast du da schon etwas, oder nicht? Ich habe Sky gehabt. Ja, okay. Mit denen habe ich 8 Wochen gehabt, eben wegen der Serie Last of Us. Ah, ja, da Aber hat der andere, ja, aber wie gesagt, ich habe das Game nicht gefühlt und die Serie habe ich noch weniger gefühlt. Und Bro, weißt du, ich bin ehrlich, ich habe sehr viele Sponsoren-Anfragen bekommen. Und ich habe nur Wo Sky abgelehnt angenommen. hast, oder? Ich habe nur Sky angenommen, weil ich selber Sky benutze, aber wegen Fußball. Ich bin Liverpool-Fan. Ah, Weißt okay. du, und Liverpool-Match schaust du über Sky. Kannst du ja nur. Weißt du? Also, ich sag's mal so, auf legalem Weg. Und ich habe eigentlich nur wegen dem Sky genommen, weil ich selber Sky benutze. Weil ich bin einfach so einer, Bro, ich kann nicht für ein Produkt werben, das ich nicht benutze. Ja. Weißt du, ich fühle Aber mich. es kommt bei mir immer darauf an, brauchst du das Cash oder nicht? Ich habe zum Bro, Beispiel. dann verzichte ich auf das Geld. Schon. Wirklich, dann verzichte ich auf. Ja, aber wenn es jetzt wirklich. Ja, weißt du, weil wenn du jetzt gar kein Einkommen hast, es läuft nicht. Und nachher kommt irgendjemand, Dann der geh ich dir gutes arbeiten. Geld. Dann Also, dann gehe würdest ich du arbeiten. Dann gehe ich halt angestellt arbeiten wieder. Dann würdest du wieder angestellt arbeiten. Ah, das würde für dich in Frage kommen, wenn es mal nicht mehr läuft. Wenn es mir nicht mehr läuft, dann gehe ich wieder Bagger fahren. Weißt du? Auch wenn jetzt zum Beispiel irgendein Dings kommt und dir mega viel anbietet, weil das ist ja gar nicht so verwerflich. Weißt du, ich könnte verstehen, wenn du nicht willst, für Casino oder für Tabak machen. Oder für Also Bro, ich nenne jetzt den Namen nicht von dieser Firma, aber du kannst dir vielleicht ausmalen, was für eine Firma das ist, also was für ein Geschäft das ist. Es ist Süßwaren, Süßwaren-Ding. Ich mache zum Beispiel für Candy House. Ja, ich sage Aber dir, ich bin nicht so ein Fan von Candy. Aber, schau jetzt, wenn jetzt Candy House dies wäre und du wärst jetzt zu mir gekommen: „Hey Pagani, Bro, ich will dich sponsern.“ Brüder, glaubst du mir, ich hätte dich nur angenommen, weil ich dich mag? Weil ich dich vom Typ her mag. Weißt du, weil ich schon immer deine Videos gefeiert habe. Weißt du, also ich sage dir, bei dir könnte ich jetzt sagen, ohne dass ich jetzt irgendwie dein Arsch lecke oder so, kann ich dir sagen, ich bin ein Fanboy von dir. Ich habe deine Videos gefeiert, Bro. Ja, was? So im 2020 und so. Ich habe mich kaputt gelacht, Bro. Hast du nie gedacht, der Nee, hör doch auf, der hör hat doch etwas gegen auf. Albaner oder so, hat mir Nee, viel ich habe mich geschrieben, aber das macht gar selber keinen Sinn. kaputt gelacht. Ich habe mich selber kaputt gelacht. Ich schieße selber gegen Albaner, wo ich selber einer bin. Ich Ja, sag aber auch ich meine jedes ja das Mal. gar nicht ernst. Weißt, das macht Ja, gar ich keinen meine, Sinn. wenn jemand reinkommt und mich fragt, bist du Albaner, sage ich, ja, ich bin auch einer von diesen Huren Schachtelgrinden. Das sind auch, ja, aber eben. Auf jeden Fall, dann würde ich es machen, weil ich dich mag. Weißt du, weil ich dich einfach so aus Person her mag, ich mag deinen Content. Es vibet mich, weißt du? Es gibt mir einen Vibe. Gut. Wir teilen auch sehr viele Meinungen, teilen wir auch zusammen. Zum Bin ich auch Beispiel? ehrlich. Zum Beispiel. Muss ich das erwähnen? Also, das würde ich vielleicht auch. Ja, weil viel tut mich eben, weißt du, das mit der Meinung? Ich habe jetzt zum Beispiel bin ich an einer Messe gewesen und nachher mit mega vielen Leuten zu dir: „Hey, du hast eine geile Meinung, genau diese Meinung habe ich auch.“ Nachher frage ich: „Ja, was habe ich überhaupt für eine Meinung?“ „Ja, du, die Deutschen und so sollen verreisen.“ Aber Bro, ich so: „Ja, aber das bin ja nicht ich, Bro. Ich habe gar nichts gegen Deutsche, weißt du? Das ist ja nur der Mann, der Birrenweich geredet da.“ Nein, Oder aber, sie sollen endlich mal die Hymne Nein. singen. Aber mir ist scheißegal, ob sie singen, checkst? Nein, es ist nicht die Meinung. Viele verstehen eben die Genau. Meinung Nein, falsch. die Meinung bezieht Darum sich frag ich. in der mehr, die Meinung bezieht sich in der mehr. Und ich habe das Video von dir hure stark gefunden. Ich meine, du wirst Vater und jetzt langsam kommen wir in einer Zeit, wo der Arzt dann plötzlich irgendwie nicht sie oder er schreibt, weißt du, was ich meine? Sondern irgendetwas schreibt. Und da bin ich auch dafür so: Kollege, es gibt ein Männli, es gibt ein Weibli, basta. Eben die mit Greenscreen-Videos, die meinst du? Und Ja. ich hab gesehen, ja, die meine ich auch so. Das Genau, ist genau. Dort, weißt du, dort vertrete ich voll deine Meinung. Weißt du, das andere Zeugs, das ist mir bewusst, dass das Satiren ist. Da über Deutsche, dort über Nationalhymnen etc. Ja, etc. eben, du checkst es, ja. Bro, sorry, also Genau, du bist ein genau, Mensch ja. mit einem normalen Menschenverstand sollte das checken. Eigentlich schon, aber nein, ich muss ja jetzt vor Gericht in 2 Monaten. Weißt Ja, das, wie du sagst, Birrenweich. Ja, sorry, es ist voll durch. es ist völlig du? Eben, ja. Es ist, Es ist, nein, Alter. Aber eben, ich sage mal, als eine öffentliche Person musst du manchmal schon ein bisschen aufpassen, was du rauslässt. Eben, nur schon das, was du jetzt gesagt hast. Es gibt dann Firmen, die nicht mit dir zusammenarbeiten, wenn du sagst, es gibt nur Mann und Frau. Kann sein, dass das Problem Aber ganz bekommst. ehrlich. Also nicht jetzt wegen dem Podcast, Ja, aber weißt ganz du, ehrlich. wenn du Videos wirst machen und aufladen. Aber ganz ehrlich, juckt's? Weißt du, juckt's mich im Endeffekt? Wieso sollte ich denn mit einer Firma zusammenarbeiten, wo eigentlich quasi das nicht auch sieht? Hast du eigentlich völlig recht. Weißt du, was ich ja. meine? Hast du eigentlich völlig Das recht, ist aber ja- es sind grosse Summen, die ich zum Beispiel nicht habe können verdienen aufgrund von dem. Ich sage dir ehrlich, also wegen der Schweizer Nationalmannschaft habe ich mehrere hunderttausend Stutz nicht können verdienen. Also nicht, dass ich jetzt 100'000 Stutz von einer Kooperation bekomme, niemals. Ich bin ja nicht so gross. Aber in diesen Jahren. In diesen 3 Jahren zusammengerechnet, ja. Ja, weil ich kann grosse Firmen, die ich jetzt nicht den Namen sagen aber die haben nicht können, die haben mir gesagt, die können nicht mit mir zusammenarbeiten, wegen, ja, weil ich nicht brandtauglich bin. Es gibt ja, du wärst ja heute sogar mit jemandem da gekommen eigentlich. Und der wird ja auch nicht da im Podcast kommen, weil er Angst hat, dass er Kooperationen verliert. Ja. Aber Weißt du, was ich ich sage, Bro, schau ganz ehrlich, ich sage ganz ehrlich, wenn ich jetzt wegen dem verteufelt werde, für eine Sache, die nie ernst gemeint war, für eine Sache, wo Unterhaltungszwecke sind, weißt du, dann, weißt du, was ich meine? Ich meine, ich lade ja auch Videos auf, oder viele Gamer laden ja auch Videos auf, wie sie auf anderen Sprachen beleidigen. Das wird akzeptiert. Weißt du, was ich meine? Weiss nicht. Aber Ja, die wird eben. Ja beleidigt. Die wird ja explizit Mutter. Ich meine, mein Video, mein viralste Video ist ja genau wegen dem gesperrt worden. Weil ich in dem Video in meinen Gegner Mütter bis zu der Eva alles beleidigt Auf habe. Albanisch, oder? Schweizerdeutsch. Auf Schweizerdeutsch Ja. sogar. Ich habe sogar meinen Teammate, der ein Albaner ist, sogar ihn habe ich beleidigt und seine Cousine auch noch gerade mit. Weißt du? Ja, vielleicht musst du auf Albanisch, dann versteht es nicht. Ja, nein, aber weißt du, was ich meine? Oder? So, ey, aber glaubst du mir, ich habe das Video hochgeladen. Ich habe das Video hochgeladen, das hat wirklich innerhalb von 5 Minuten etwa 400 Likes bekommen. Das ist gesperrt worden, habe ich es angefechtet. TikTok hat gesagt, ah ja, stimmt, es erfüllt gleich unsere Community-Richtlinie und ich: Okay, interessant. Ich meine, das Video steht ja sogar Toxic Pagani. Weißt du? Ich habe sogar selber geschrieben, Toxic Pagani. Okay, easy. Bro, das Video ist ein Jahr lang drin gewesen. Und das ist mein viralste Video gewesen. Das ist gewesen, ich habe MW3 Beta gamet. Leck du mir, habe ich dich da mögen fluchen. Wieso? Weil's Bro, schwierig weil mich das Game so abgefuckt hat. Ah. Die Gegner hat mich abgefuckt. Die Gegner sind überall gewesen. Die sind sogar mit mir innen gewesen, Bro. Ja, Weißt du du, ich kommst, meine, stirbst, Bro, kommst, der ist stirbst. oben Ich hab gar dir, keine Nerven. links von dir, rechts von dir, links von dir, hinter dir, in dir drinnen. Überall sind sie gewesen, Bro. Überall sind sie gewesen. Aber du postest nur auf TikTok, gell? Ich habe ja deinen Instagram-Account dort verlinkt und ich habe gesehen, wieso? Ich hatte das eben am Anfang, ist das mein grösster Fehler gewesen. Also ich sage nicht, dass du einen Fehler machst, aber ich habe nie die Sachen auf Instagram gepostet. Danach habe ich angefangen, die Sachen auf Instagram zu posten und nachher habe ich auf Instagram sogar mehr Views gehabt als auf TikTok schlussendlich. Und viel stabiler ist es nachher gewesen, natürlich. Ich wollte eigentlich das Profil, das ich jetzt habe, wo du mir ja auch folgst, auf Insta. Das wollte ich eigentlich wieder privat machen. Okay, warum? Weil ich wollte eigentlich einen neuen Account machen, Dart Pagani. Und der Account, den ich dir jetzt Oh, habe, warte schnell, ich habe da gedruckt. Beim unteren Mikrofon. Ah, macht nicht. Ich habe da irgendwie etwas gedruckt. Nicht, dass kein Ton mehr hat nachher. Eben. Also kann ich weiterreden? Ja. Eben. Auf jeden Fall wollte ich eigentlich den Account, den ich jetzt habe, wieder zumachen. Also zumachen, weißt du, privat. Weil ich meine, ich weiß nicht, ob du Videos angeschaut oder Bilder angeschaut hast. Das sind alles Privatvideos. Ich meine, Ja, du hast gar nicht. Eben, Also, du hast ja das sind fast keinen Wandervideos, Post weil drauf. ich Vielleicht du hast hure vielleicht gerne 10 Posts drauf weißt, oder so. ja, eben. Und das sind alles Wanderbilder. Weil ich einfach hure gerne wandere. Ah, okay. Ja. Ein Schweizer, oder? Aber das passt voll nicht zum Gaming irgendwie. Ja, du, irgendwie musst du, weißt, irgendwo durch. Wenn Sonne nicht tankst durch den Tag, gehst du halt in die Berge rauf. Dort tankst Hast du mal einen nicht so. Wanderstream wollen machen oder so? Hast du schon mal? Bro, das ist, weißt du, wie schwierig. Und du hast aber so keinen Empfang dort. Ah, ja. Das ist wegen dem Empfang. Ja, das stimmt. Weißt, ich habe zwar Ja, schon das iPhone 17 und könnte mit dem Satellit verbinden, aber Aber was hast du, Swisscom? Ja. Also, ja, das ist nicht überall im Ja, manchmal Ich glaub läufst du nicht so. durch Wälder, weißt du, wanderst du durch Wälder durch. Weißt du, dass du den Hang dann wieder drauf kommst, die verlierst voll Verbindung. Weißt du? Und Ja, darum, das geht nein, ich habe mir schon vielleicht überlegt, so einen Live-Vlog, also nicht Live-Vlog, sondern einen Vlog machen. Weißt du, wie ich gehe wandern. Aber Bro, Aber schau, meinst du, es interessiert eben die Leute? Das ist schwierig, Eben, oder? Weil weißt- sie wollen Gaming sehen bei dir, oder? Nicht einmal das. Oder sie wollen dich Nicht einmal sehen. das. Sie wollen, schau, der Gast, den ja du auch eingeladen hast, für heute, Bro, er hat mir gesagt, Du kannst schon seinen Namen sagen, ist kein Problem. Nein, nicht dass da. Auf jeden Fall, Bro, er hat mir gesagt: Pagani, wieso ladest du nicht PC-Videos auf? So, das PC-Zeugs, das ist dies. Er hat gesagt, Bro, Also PC-Videos, wie du das zusammensetzt? Und nein, so, oder? ja, das oder irgendwie der Unterschied zwischen der AMD Ryzen 7 9800 X3D und einem AMD Ryzen 9 9950 X3D kann erklären. Ja, ich, weißt, ich interessiere mich für Gaming, aber ich habe jetzt, wie wenn du jetzt, können jetzt gerade Chinesisch reden, weißt, ich habe gar nicht verstanden. Das sind Weil, und Zahlen. du bist ja voll limitiert nachher, weißt, es gibt ja gewisse, ja, du kannst 10 Videos machen und nachher, was willst du Bro, machen? schau jetzt, ich habe jetzt mal meine Dinger angeschaut, Statistiken. Also was für Statistik? Meine Stream. TikTok-Videos von Ding, von den PC-Videos. 94% Nicht-Follower. Aha, ja, das hat mir vorher ein bisschen die Statistik angeschaut voneinander, aber auf Instagram halt nicht. Auf TikTok. Und weißt, ich denke mir jedes Mal, so Brüder, ich investiere Zeit und Zeit ist ja für mich Geld. Ich meine, du bist Ja, es ist selbstständig. wichtiger als Geld eigentlich Zeit. Weißt du? Und du investierst Geld, Zeit und du schneidest das Video noch, du konfigurierst noch PC und erklärst sogar in diesen Videos. Ich meine, die Videos gehen etwa 3, 4, 5 Minuten. Weißt du, ich erkläre nicht, ja, da, sondern so wirklich, ich gehe noch ein bisschen ins Detail rein. Die laufen Weißt- meiner Meiner Meinung nach meistens schlechter, wenn es länger geht. Ne? Nein, aber nein, Views sind schon viel. Klicks. Schon? So 2.000, 23.000. Ich habe gar noch nie so ein Video von dir gesehen, im Fall, sagt er. Ey, weil auf TikTok zeigt es mir gar nicht mehr an denen, die ich folge. Es zeigt mir an irgendwie. Ja, musst mich halt explizit eingeben, weißt du. Ich schaue eben auch nicht viel TikTok. Okay, fairer Punkt, Ah, ich hab's ja. nicht gesehen, ja. Nein, auf jeden Fall, Bro. Und dann habe ich mal Statistik angeschaut. Meine Gaming-Videos sind vielleicht 44% nicht Follower. Aber meine PC-Videos 94%, Mann. Nicht Follower. Und ich denke mir jedes Mal dabei, Bro, du schaust das Video, weil es dich interessiert. Wieso gönnst du nicht ein Follow? Ist das, weißt du, es ist gratis. Ja, es ist halt, sie. Nein, es ist mir aufgefallen, es ist mir aufgefallen, es ist mir wirklich aufgefallen. Viele Leute folgen nicht, weil du dann nicht zurückfolgst. Weil sie wollen, weißt du, so, Das stimmt. Weißt du, Ja, voll. Das sehe ich bei mir auch. Schlimmste. Sorry, es tut mir leid, vielleicht werde ich jetzt cancelled wegen der Aussage, Schlimmste sind Frauen. Frauen. Bro, Frauen kommen in mein Live rein, Bro. Sie folgen dir, sie machen dir ein Follow und ich weiß ganz genau, die Frauen kommen in mein Live rein, die kommen nicht in das Live rein, weil sie sich für Fortnite interessieren. Die interessieren sich nicht für Warzone, die interessieren sich vielleicht noch für ein Horror-Game, weil ich mir auch mit die Hose scheisse wegen diesen Drecksgames. Oder? Aber sie kommen eigentlich grundsätzlich wegen mir, weil sie sehen, ah, der Bruder dort hinter dieser Kamera, der tut noch interessant, sympathisch und vielleicht noch wegen dem Chat, weil es vibet gerade. Weißt du, weil meine Community, wir sind wirklich, wir viben hure miteinander. Weißt, wir reden über jegliche Themen dort drin. Und Bro, dann gehe ich erst rauchen und dann schaue ich nur das Profil an. Ich mach gar nicht, ich schaue es nur an, einfach aus Neugier. Nicht, weil ich Interesse habe oder so, es ist eine reine Neugier. Also einer, der dir gefolgt ist. Jetzt Ja, dann schaust du das Profil an, Bro. Und dann denkt man jedes Mal, fuck. Jetzt hat sie gesehen, dass ich ihr das Profil angeschaut habe. Ah, du Bruder, kannst ich das aber verarsche dich nicht, ausschalten, keine oder? 2 Minuten später sie unfollowed. Aber du kannst ja das ausschalten. Bei TikTok. Schon. Ja, du kannst machen, die Schritte, die du bekommst. Du kannst machen, dass jemand gar nicht sieht, dass du auf sein Profil gehst. Ach schon. Ja. Wie? Ja, du musst bei diesen drei Kannst du mir das Strichen. nachher- Ich habe das Kannst du mir das nachher ausgeschaltet. zeigen? Kannst du mir Ja. das nachher zeigen? Ja. Ich habe Dann das verliere ich ausgeschaltet. ein bisschen, dann Aber verliere du ich nicht siehst so halt viel. nicht, wer auf dein Profil auch Es ist. juckt mich. Das Aber juckt mich doch ja, nicht. das Es juckt hat mich mich nie hart nicht, gejuckt. wer auf mein Profil geht. Ja, Weißt- ich habe immer müssen auf die Leute ihr Profil, weil ich habe ja die Videos genommen und darauf reacted und darum habe ich das ausgeschaltet. Nein, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Eben, ey, der unfollowt es gerade. Weil sie denken sich gerade, ja, was folgst du nicht zurück? So, Kollege, wer bist du, dass ich dir muss zurückfolgen? Ich sage eben immer, nicht wegen abgehoben, mein Hype Nein, ist es sowieso ist schon nicht lange vorbei, aber abgehoben. 90'000 habe ich Followers oder 98 und ich kann ja nicht einmal, du kannst nur maximum 10'000 Leute folgen. Weil mir kommen so oft in meinen Stream, irgendwie, es sind meistens auch sehr wahrscheinlich Kinder, ich habe früher immer hure gereizt, wenn ich reagiert. Weisst. Ich bin halt so, man, weisst, ich bin halt so, wie ich aufgewachsen bin, wenn mir einer mich stresst, ich sage ihm halt, dass er mich stresst. Checkst du? Das musst halt irgendwann, bist du in einem Alter, wo, weißt du, es kann ein Kind sein, das reinkommt. Ich kann ihm nicht sagen, hey, du Hurensohn. Was interessiert dich das? Weißt du, irgendwann. Und dann denke ich, wieso habe ich das jetzt gesagt? Ich reflektiere hure oft und sage, fuck, wieso habe ich das gemacht? Aber nicht, jetzt nicht mehr. Und danach sage ich, weißt du, wir kommen mega viel mal. Kannst du mir folgen, bitte? Auf jeden Stream. Und ich glaube, sie machen es vielleicht auch extra. Und mich stresst das so innerlich. Ich koche, ich würde am liebsten den Tisch Also so. Ich sage, Weißt du, weil es jedes Mal kommt, weißt du, weil jetzt kann es jemand nicht verstehen. Was rasch ist wegen dem aus, aber Bro, in jedem Stream vier, fünf Mal. Und dann sagst du, ja, nein, weißt du, was hast du denn, manchmal frage ich auch anständig, was hast du denn, hast du denn Content, weißt du, ich kann nicht jedem, was bringt dir das, wenn ich dir jetzt folge? Und nachher schreiben sie eben nochmal, ja, kannst du mir nicht folgen? Ja, kannst du mir jetzt mir überschnurren, die ganze Zeit im Stream, nachher muss ich sie manchmal stummen sogar. Ja. Nein, Das jetzt, ist Bro, Stress. das ist, jedes Mal kommen sie rein. Also bei mir ist meistens immer eben, hey Bro, kannst du auf ihr zurückfolgen? Bro, schlaf mal ein bisschen. Deine Ja, oh, ich habe das Das auch. ist immer, Geht's dir immer nicht so grad. gut. Du bist Oder ein was? Fake-Albaner, das höre ich auch die ganze Zeit. Musst nicht arbeiten. Du musst nicht arbeiten, das auch. Aber Das triggert mich am meisten. das musst du nicht arbeiten. Ich sage, das mache ich beim Arbeiten. Nein, nicht, musst nicht arbeiten. Gang mal arbeiten. Wenn mir das irgendein 20-Jähriger schreibt, gang mal arbeiten. Ich habe mit Burnout geschafft, Alter, obwohl ich nicht einmal richtig an Burnout glaube. Ich habe Panikattacken beim Arbeiten bekommen. Weißt, ich habe im 13 Jahren im Gastgewerbe geschafft. Und dann kommt mir irgend so ein Spaß, der noch nie geschafft hat in seinem Leben, der vielleicht seine Lehre gemacht hat und kommt mir sagen, gang arbeiten. Das triggert mich so Das krass. Aber manchmal kommen sie jetzt eben rein, sie wissen das, dass mich das triggert. Und dann sagen sie extra, weißt du, so, Spaß. Nein, Bro, also ich sage, am Anfang bin ich viel, viel mehr auf das eingegangen. Aber da, Ja, da, nachher gehst du nicht da, mehr so da, krass. locker mal den HS rausgedroppt. Weißt du, Ja, grad jetzt direkt noch mit der HS, Zeit. weißt du, so, direkt schon, hat ja. gerade Mutter alles beleidigt. Weißt Du bist Albaner, Bro. Normal. du? Sorry. Auf jeden Fall, irgendwo musst du raushauen. Ja, aber dann brauche kommen sie das wieder und sagen, ja, du bist ein Fake-Albaner. Schon. Hey, weißt du, wie mal höre ich das? Ja, du bist ein Fake-Albaner. Wieso bin ich Fake-Albaner? Du siehst nicht aus, du redest nicht so. Und hier, ich muss ich so reden, Mann. Ja, Oder was ist Social los, Media Mann? ist so krank. Weißt Ja. Bro, Alter, was soll die Scheiße? Ja. Weißt du? Oder ich bin zum Beispiel von Gjakov und wir haben halt ein bisschen Ich weiss, jetzt sagt man ja. Ku je mar. Weißt du, wie ich meine? Wir reden so das Mar. Wir betonen es Aber R ein wieso hat bisschen man anders. nicht, früher hat eben, die eine ist von Gjakova gewesen und dann, früher hat man gesagt, viele Schwule Ja, viele Schwule sind von Warum? Warte, ich muss mir schnell was. Gjakova? Wieso sagt man denn dort, dass Ich weiß nicht, wie das sind Ah, du viele bist ja nicht Schwule von schwul, dort. ich meine, aber das früher Ja, aber es ist ja albanische Kollegen haben mir das Ja, gesagt. aber es ist Weil ja ein so. Schweizer weiss Aber es ist ja so, die meisten Homosexuellen sind von Gjakov. Schon, In Kosovo, okay. ja. Ja. Das sind wirklich. Also ich meine, der, wo mir mal die Haare, ich habe mal meine Haare gefärbt gehabt in Kosovo. Und Bro, der ist so richtig gay gewesen, Bro. Weißt du, so, wie der schon meinen Kopf angelenkt hat und so. Und ich so dachte, Also, falls irgendein Homosexueller da bei mir zuschaut, geht dort da nicht viel, falls er gerne Albaner Ja. Nein, aber eben, auf jeden Fall, Bro, eben, das mit dem Ding, das eben mit dem Fake-Shqipi. Also ich sage, meine grössten Hater sind meine eigenen Landsleute. Schon? Ja. Das Das sind hat mir der andere auch gesagt, der Nelson, das Portugiese, seine grössten, und er ist Portugies, seine, die haben am meisten Ja. Hate. Nein, meine Krass, grössten, wieso ist meine das so? grössten Haters, das sind Albaner. Das sind Albaner, Bro. Warum? Das sind, Bro, Mit Abstand, oder? Bro, lueg, ich sag's mal so, ein Albaner mag dir alles gönnen, aber nur ein Bruchteil von Albaner mag dir den Erfolg gönnen. Schon. So ticken ein Albaner. Ah, also, meinst du, wenn du jetzt kein Albaner wärst, dann hätte es dich jetzt weniger gehatet? Meinst du? Oder dann wäre es gar nicht auf dich Mal, der hat jetzt mich auch aufmerksam, gehatet, weniger Bro. aufmerksam? Es sind, Bro, ich weiß nicht, ich glaube, Albaner haben das einfach ein bisschen. Also ich muss sagen, mein Content gibt es nur wegen Albaner. Eigentlich. Weil ich habe das gestartet mit Albaner. Die Witzli machen, die Spaß. Weil ich bin wirklich mit viel Albaner halt, wo ich, wenn ich in einer Schule war, bin, also in der Oberschule, habe ich gar keinen Albaner in der Klasse, aber nachher. Egal wo ich hin bin, ich bin immer mit dem Albaner dann schlussendlich gehängt. Weil wenn ich in der Oberstufe bin, bin ich außerhalb mit Shqipis gehängt. Und mit denen habe ich die Witzli gemacht. Weißt du, so, ja, völlig gleich und so. Wir haben das eigentlich lustig über die Schweizer ja gemacht, weil das checken die Leute gar nicht. Das ist eigentlich Rassismus gegen Schweizer, das ganze Zeug. Und die haben eigentlich das gefeiert, ja, und die, wegen denen folgen mir sehr viele Albaner, aber ich habe auch ein paar Albaner, die es nicht verstehen, die Dings. Wo dann eben sagen, ich schneide den Kopf ab und so Zeug, weißt du, solche. Aber jetzt weniger. Jetzt weniger, am Anfang habe ich mich eben nicht gezeigt. Und dann hat es schon auch, aber es ist auch bei mir, weil ich gesagt habe, Jugo. Weißt du, so Jugo. Der Jugo-Messi. Und wenn du ein Albaner, muss ich dir ja nicht sagen, wegen Jugo, dann haben sie gemeint, wegen ich sage, dass Kosovo Serbien ist und so. Und das ist der Haupt. Aber das ist ja bei dir ist ja ganz etwas anderes. Nein, Bro, bei mir, ich sage dir, eben, es ist einfach, lueg, ich sage nicht, alle Albaner sind so, definitiv. Das sind nicht alle. Wirklich, ich habe in meinem Chat auch sehr, sehr viele Albaner. Sehr viel, weißt du. Aber ich sage, meine grössten Haters, das sind Albaner. Was ist denn da die schlimmste Hate-Nachricht, die du bekommen hast? Oder sogar privat? Bro, das Schlimmste, was ich bekommen habe, das ist nicht ein Albaner gewesen, das ist irgendein, was ist der gewesen? Nahe Osten. Ja. Nein. Ja. Genau. Bro, er hat einen Fake-Account gemacht, Bro. Und da bin ich voll durch. Wirklich voll durch. Im Stream hat er etwas, oder Ja, was? da ist ins Live reingekommen, Bro. Und er hat gesagt, ich würde deine Nichte vergewaltigen. Ah, du hast ja mal mit einem kleinen Mädchen in einer Streamt das Story meine oder so Nichte, gemacht. Bro. Und der hat gesagt, er wird sie vergewaltigen. Wie alt ist sie? Dort ist sie 15 gewesen. Und einer hat gesagt, er wird sie vergewaltigen Ja, und dann mit einem habe ich Fake-Account. Da habe ich herausgefunden, wer das ist. Sogar? Ja, so ein Wie hast du 19, das- so ein 19. Kann mich nicht trickeln. IP-Adresse und so Zeug. Und hast du das, was ist, und nachher, was hast du gemacht? Hast du ihn angezeigt oder was ist passiert? Nein, ich habe im Endeffekt nichts gemacht, Bro, weil ich herausgefunden habe, dass so ein 19-Jähriger wirklich. Also, ich bin ja schon schlank, aber Bro, der ist so ein richtiger Lauch. Weißt du? So. Ja, okay. Und Bro, was, Mann, ich bin über 30, Bro. Was soll ich jetzt dort hingehen? Dem Nein, zwei, drei Ohrfeigen nein. geben, Ich oder habe was? das auch schon gehabt. Weißt Mir hat sogar einer gesagt, er bringt meine Tochter um und vergewaltigt sie. Der ist auch im TikTok live. BSC heisst der. Ich weiß, der schon mal gesehen hast. BSC? Ja, voll. Ist so ein. Ja. Nein, jetzt der Name sagt mir nicht. Er ist voll durch. Der hat gesagt, er bringt sie um, schritzt sie um und vergewaltigt sie voll auf Koks im Live und so. Es hat sogar Videoaufnahmen, die noch gepostet worden sind. Hast du das sogar gesehen, Ah, weißt was? Ja, was ist der erste Gedanke? Natürlich, ja. Ist ja völlig klar. Aber nachher denkst du, was bringt das, weißt? Aber eigentlich müsstest du so einen anzeigen, wenn es solche, weißt du, wenn es sogar eben Vergewaltigung, das sind schwere Straftaten oder Mord. Eigentlich musst du das bei der Bullen melden. Eigentlich. Eigentlich solltest du das wirklich. Geht das melden? Ich habe es jetzt zum Beispiel nicht gemacht, aber ja, ich weiß nicht, wieso ich das mache. Okay. Aber wie gesagt, ich meine, das ist noch ziemlich in der Anfangszeit gewesen, weißt du? Wo ich auf TikTok gestreamt habe, weißt du? Ja. Aber ich sage, dort habe ich einen riesen Hype gehabt. Wirklich, so 2023, der Hype ist astronomisch gewesen, weißt du? Hast du da auch mehr Geld verdient? Nein, das nicht. Ah, nicht? Nein, gar nicht. Einfach mehr Geld einfach Zuschauer hure gehabt, viele oder? Zuschauer habe ich gehabt. Und noch dies noch. Ich sage, bis zu den 10'000 Follower bin ich hure schnell gekommen. Aber ab 10'000 Follower voll stagniert mit Follows. Weißt Aber wie viele Zuschauer hast du jetzt im Schnitt? Ja, zwischen 40 und 50. Aber ich bin einfach Also, ich bin die ganze Zeit in der Gaming-Rangliste. In der Top 10. Eben, das gibt so eine Gaming-Rangliste, ist ja von Montag bis Sonntag und ich sehe dich immer dort oben. Ja, Bro. Und ich schaffe es nicht auf die Gaming-Rangliste. Früher habe ich es geschafft. Wo ich dann mal Zweite oder so war. Das ist, glaube ich, mit Deutschland und Österreich Mit zusammen. Oder ist das noch so? Deutschland und Österreich zusammen. Ja, Bro, das ich ist krass. konkurriere dort mit Leuten, die haben über 1000 Zuschauer. Ich bin sogar zweimal vierter Platz und so, man. 1 gewesen. Ja. Zweimal Platz 1. Abgeschlossen. Zweimal Platz 1 abgeschlossen. Krass. Und das ist für die ganze nächste Woche einfach das 1. Aber für einen Zuschauer, der das nicht checkt, ich weiss, du hast mir vorher gesagt, du willst nicht die Zahlen nennen, du willst, wie viel du verdienst und so, aber so, wenn du Platz 1 bist, Also, Bro, wie viel schau hast jetzt. du verdient in einer Platz 1 Woche? Nur, du In der musst nicht Platz sagen, 1 Woche, dort habe ich über 1 Million Münzen gemacht. Und das ist wie viel Dollar oder Franken schlussendlich auf dem Konto ungefähr, wenn du das willst sagen. Vierstellig. Weil sie können es ja selber Bro, das anschauen. sind etwa 2000 Stutz gewesen. 2000 Stutz Und das in einer Woche. in einer Woche ist Ja. aber eben schon easy eigentlich. Ja, Wenn nicht noch mehr. Also, das sind vielleicht sogar ja, noch es sind mehr nicht astronomische Summen, es ist eigentlich. Ja. Aber fürs Gamen, weißt Und du bist nur am gamest. Gamen. Weißt? Klar musst du auch die Leute unterhalten, dass die Leute überhaupt bei dir bleiben. Du musst, schau, ich sage immer, was Ich bin zu langweilig zum Beispiel, was glaub ich. zeichnet ein Streamer aus? Ja, Weißt, korrekt. bei mir zeichnet es aus, mich vergleichen es oft, wir sagen es jedes Mal, ich bin der Schweizer Monte. Entweder der Schweizer Monte oder der Schippi Monte. Weißt du, weil vielleicht die tiefe Stimme, vielleicht beide so hell, manchmal habe ich auch den Cap an, Rentner-Vibes, weißt du, ich meine, ich check da manchmal so die englischen Wörter oder da die neuen Wörter, wenn wir da mit so neuen Wörtern kommen, weißt du, ich meine, so, da das Glocket. Wo es angefangen, was ist der Scheiß wieder? Boah, ich hasse das, wenn sie sagen, Nee, aber weißt, Englisch Bro, Deutsch. komm mir nicht mit so Scheiß, Mann. Red mit mir Schweizerdeutsch, Mann. Ja, Weißt du, das Mann. ist ja genau das, Bro. Das ist ja genau das, was mich zum Beispiel Das huren hasse aufregt, Bro. Kommen sie mir mit englischen Wörtern, weißt du, Aber wissen du hast nicht, jetzt- sie aber schreiben wissen nachher, nicht, hey, du hast aber Bro weißt du gesagt. nicht, was ein Deutsche ist? Ja. Es was? Ein Deutsche. Was ist das? Ja, Das aber weiss was ich ist ein auch nicht. Deutsche? Ein Deutsche? Das ist ein Holzbalken. Ein Holzbalken. Ein Holzbalken, das haben wir Holzdeutsche. Weißt du? Ja, okay, das weißt du. Nein, das aber kommt weißt du, dann was ich meine? Die wissen jetzt, oder schreiben gsi, anstatt mit GSI, schreiben es mit K. Oder gemacht Ah, mit K. wo, Hey, ja. Brüder, lass mich Gsi, liegen. Nein, hör wirklich, auf. nein, oder ich hab gemacht. Ui, hör auf, Und das sag ich Bro. jedes Mal, Bro. Hey, ein Alter, Albaner, der das hey, stresst. Kollege, Alter, du vergewaltigst die Ja, Schweizer Sprache. Du nimmst sie Scheisse. so Ich hab auseinander, gemacht. Bro. Aber weißt du, was mich noch mehr stresst? Wenn einer sagt, Dings, mein Bruder, mein eigener Bruder, Kartoffeln an Herdöpfel. Brüder, wenn wir, Als nein, das, Makar. nein, Alter, nein, aufhören, Alter, aufhören. Das heisst Herdöpfel, fertig. Hey, er sagt Kartoffeln, Bro, du bist, weißt, du bist Schweizer, Bro. Wenn einer Schweizer ist, weißt du, wenn einer Ausländer ist, kein Problem. Wenn mein Vater Kartoffeln sagt, kein Problem. Aber weißt du, er sagt Kartoffel zum Beispiel. Okay, aber wenn ein Schweizer, er sagt Kartoffeln, Bro, heb deine Fresse, es heisst Herdöpfel, man, bist Das ist genau das Gleiche wie mit Karotten. Aber Wenn jemand Karotten sagt, Bro, es heisst Rüebli. Ja, Rüebli, Mann, Karotten, verdammt Mann, das ist nochmal. das Rüebli, Ja, verdammt und nochmal, Alter. nicht Karotte, Alter. Hey, das ist Scheissdreck. Ey. Nein, ich sag das, mit so Sachen fucken mich Leute Nein, aber gerade das, was du gesagt hast mit dem Englisch, finde ich eben auch ab. Nein, das ist schlimm. Nicht. Jedes zweite Wort ist Ey, das nur doch gerade Englisch, das Video, Alter. das du hochgeladen hast, dort, von der einen dort, wo da Video hochlädt, weißt du? Ah, die eine, ja. Ey, Bro, glaub mir's. Nichts gegen sie oder so, aber genau wie sie die ganze Zeit die englischen Wörter benutzt. Ey, Kollege, Warum? Wirklich, ohne Witz, man, verpiss dich auf England, Alter, wenn du die ganze Zeit nur willst Englisch reden. Also, wo ich in die Schule gegangen bin, hat niemand so geschnurrt. Das ist nachher so gekommen, langsam. Bro, ich sage Das dir ist ganz nachher ehrlich, so. ich sage dir ganz ehrlich, wenn du zu meiner Zeit, wenn du in der Schule nicht Schweizerdeutsch geredet hast, Bro, du bist abgemacht worden von den Schweizer. Nein, ist okay. Und zwar, Nein. mal, wir sind, Bro, Mann, ich bin Luzerner Mittelland aufgewachsen. Ah, Weißt du, was ich meine? Ich bin ja fast, Bro, Fasnacht bei uns. Luzerner ist ja Fasnacht. ja, Fünfte Jahreszeit. Weißt du? ja, Wir leben ja das richtig. ja. Bro, Du hast an eine Fastnachtsparty gehen. Du stehst nur am Eingang. Hey, was willst du, Jugo da? Hey, du Oh, bist Scheiße. gerade angefickt worden. Ah, dort haben sie sich aber. Hast du grad, weißt du? Ja, Wir was haben's willst du, aber auch Jugo da? gesagt. Grad direkt, was willst du, Jugo gerannt da? Hey, Kollege, Mann, genau das Gleiche wie du, Mann, ich wollte ein bisschen festen. Hey, du hast da nichts zu suchen. Komm, geh Ohne wieder in dein Scheiß. Land zurück. Komm. Hey, gerade so, Alter. Und genau die Leute verkörper ich mit Nein, der Statue. aber verstehst du, Bro? Alter, Mann, und sorry, jetzt nicht gegen Zürich oder so. Kommst du Zürich, willst du mit dem Schweizerdeutsch reden? I don't speak, ich rede nicht Schweizerdeutsch. Schon, Hey, verpiss dich, Alter, Mann, was, du redest nicht Ding, Alter. Nein, sie mischen es halt voll. Mann. Ja, Das Mann, Gemische, hör das auf, regt mich Alter, so Mann. auf, Wir sind einmal drunter gekommen, wenn wir Schweizerdeutsch nicht haben können. Ja. Weißt du? Und jetzt wird ich abgemacht, weil ich Schweizerdeutsch kann. Literally und so. Literally, Scheiße. literally, obviously. Ey, Sagst Brüder, eben, lass Chief am doch nicht. anderen. Nein, hör auf, Alter. Nein, hör auf, Alter. Nein, also hau lieber Hey. den Nieri aus, Alter. Ja, Hau lieber lieber das, Nieri ist oder mir- Chien oder so aus, Alter. Genau. Weißt du? Ja. Aber nicht das Englisch, Mann. Das Hör Denglisch. mal auf mit dem Huren Seich. Ich doppel da mit dem Huren Englisch. Bedeckeln mal. Nein, Alter. Eben, aber Schweizerdeutsch, richtiges Bauerndeutsch, das kannst du wieder nicht. Ja, Nein, das kannst du nicht. Das kannst du nicht. Ja, aber das ist mir auch gar nicht so wichtig. Man, Weisst mir ist das eben schon Aber wichtig. Mir ist das ich wirklich. Schau, Bro, ich bin zwar Schippi, Bro, aber ich sage dir, ich vertrete gleich die Schweizer Werte. Du? Ohne Scheiß. Nein, sorry, Bro, Mann. Alter, wir sind doch alle am gleichen Strang, Mann, nicht? Ja. Weißt du, wenn du so überlegst, Bro. Aber es ist jetzt so, müssen wir akzeptieren, weißt du? Ja, Wir muss man erwählten- akzeptieren, muss man akzeptieren. Ja, wir können ja wir, nichts machen, was willst du wir machen? müssen alles, was irgendwie neu reinkommt, müssen wir akzeptieren, oder was? Ja, aber Müssen wir ich, alles zum Beispiel akzeptieren? Bro und so sage ich auch oft, das ist ja auch Englisch. Ja. Manchmal sage ich Brüder oder Brütsch, wie Oder ein Berner. safe Brütsch. sage ich auch. Ich verwende schon manchmal, ich sehe, Ja, ich ertappe mich benutze schon. manchmal auch ein bisschen. Weißt du? Aber nicht so, weißt du, jedes dritte, vierte Komm, Wort. hör auf, ey, da jedes dritte, vierte Wort, ey, das ist. Weißt du, ich habe versucht, jetzt vor ein Beispiel zu bringen. Gott sei Dank kann ich es nicht. Ich habe keine Ahnung, ich kann es nicht mal bringen. Es ist schon recht, es regt mich schon Ohren auf. Sag ich Eben, dir. oder wie das K. Ich will in jedem Wort das K rein tun, wo G wäre. Ich habe gemacht, ich habe gemacht. Ey, was für gemacht, Alter? Ja, das ist Dialekt. Das ist kein Dialekt. Du kannst einfach nicht Deutsch. Das ist es. Du kannst es nicht. Nein, sorry, Mann, Alter. Eben, dann knall ich so etwas raus. Ja, was bist du für ein Schippi? Bro, ich bin einer, der Deutsch kann. Einer, der Schweizerdeutsch gelernt hat. Punkt, alles fertig. Wenn ich will, kann ich auch den Bauerndialekt raushauen, so den richtigen Luzerner Dialekt. Ich kann auch wie ein Berner reden. Was, sag mal einen Satz. Berner Deutsch. Ja, der Berner Dialekt. Kannst du Jo. Ja. Willst du gerne ein bisschen, dass ich da Berner Deutsch rede mit dir? Du kannst wirklich gut. Alter, du kannst wieder niemals gestern Albaner bist, was für ein Scheiß. Ich kann das nicht. Nein, was? Ja, Berner Und, kann ich nur so, Bernerisch kann ich ein bisschen. Ja, Bro, Luzern und Bern, das ist ja Nachbarkantone. Weißt Ja. Und wo siehst du dich in, also denkst du, mir haben es eben oft gesagt, weil ich bin ja auch selbstständig, also nicht im Streaming-Bereich, ich mache das nebenbei noch, ich bin ja zuerst im Streaming. Du? Ja. Aber mir sagen es dann immer, kommt so, ja, hast du das Gefühl, das kannst du ewig machen, siehst du die Zukunft für das? Was, weißt du, denkst du überhaupt so weit? Oder lebst du im Jetzt? Oder was hast du das Gefühl, wo Also, siehst du dich in 10 Jahren? Ich habe meinen Leuten sicher gesagt, es wird irgendwann ein Moment kommen, wo ich aufhöre. Mit Streamen komplett? Allgemein Content Creating. Weil Oder? Ja. das ist ja genau das, was so viele Leute unterschätzen. Viele Leute sehen mich, sehen noch zwei andere Schweizer Streamer, die von dem leben. Bro, der Weg bis dorthin ist nicht von heute auf morgen passiert. Aber wie gesagt, ich mache das seit über 4 Jahren. Ja, aber du hast gesagt, du hast eigentlich beim ersten Stream schon mega viele Zuschauer gehabt, oder? Auf TikTok. Ja. Ja, dann ist bei dir ist es ja schon fast von heute auf dort, dazu. Ja, aber trotzdem. Schon davor probiert Ja, und so, eben, ja. aber davon leben. Weißt du, dass ich mein ganzes Leben kann finanzieren kann. Ah ja, gell? Warte, seit wann Seit lebst du September. denn von dem? September, letztes Jahr. Also seit letztem Seit September. letztes Und Jahr bis September. dort hast du dann noch geschafft, oder? Ja. Ah, und dann hast du dich Also ich habe geschafft, ich habe einfach selbstständig zwei Jobs gemacht, Bro, wenn du es so anschaust. Bro, mein Leben früher war eigentlich immer so gewesen. 9 Stunden im Backerin hocken, deine Konzentration ficken, vom 7 Uhr morgen bis halb 6 Uhr abends. Jeden Tag. Manchmal hast du schon länger geschafft, manchmal hast du schon durch den Mittag geschafft, wenn hast du müssen laden, abladen. Du kommst am Abend heim, duschen, essen und dann habe ich den Stream gezündet bis etwa um 1 am Morgen, geschlafen, 6 Uhr aufgestanden. So ist mein Leben 3,5 Jahre ununterbrochen gegangen. So. Ja, ist immer so. Bam, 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 bam. Ja, ich habe es eben nachher nicht mehr, weil es ist nicht mehr gelaufen, weißt du. Bei mir. Also, ich bin ehrlich, Darum habe ich eigentlich ziemlich die Zeit jetzt vor einem Jahr habe ich einen richtigen Tiefpunkt erreicht. Und dort habe ich wirklich überlegt, aufhören. Wieso? Weil, also, hast du keine Zuschauer mehr gehabt, oder? Bro, privat. Ah. Sehr viel privat ist passiert. Aber ich habe Wasserschaden bei mir daheim gehabt. Nicht meine Schuld gewesen. Ich meine, ich bin am Morgen aufgestanden, am 7 Uhr am Morgen, also 6 Uhr am Morgen aufgestanden, zum arbeiten. Meine ganze Wohnung ist unter Wasser gewesen. Ja, was? Ja, komplett. Krass. Zum Glück habe ich meine PCs nie am Warum? Boden gehabt, sondern vom Tisch runter. Ah, ja. Ja, ich sag das, wenn meine PCs kaputt Ah, gegangen wären. scheisse. Ey. Versicherung gezahlt, ne? Hast du, wenn du eine hast. Ja, das schon, ja, Hausrat, ja. Aber trotzdem, es hat einen riesen Clinch gegeben mit meinem Vermieter, weil er hat eigentlich wollen, dass meine Hausrat das übernimmt. Mein Hausrat hat aber gesagt, es ist nicht deine Schuld gewesen. Nein, das muss ja der Das muss Vermieter Ding. übernehmen. Aber er hat eben wollen, dass seine Gebäudeversicherung, weißt, nicht in die Tüche geht wegen dem. Aha. Hey, Bro, mit einem riesen Clinch gehabt und der hat mich geschmissen. Der hat mich aus Obwohl der ein Wohnung geschmissen. Wasserschaden ist. Ja, der hat mich Darf im das? Endeffekt aus der Wohnung rausgeschmissen. Hey, nein. Weil ich habe mich geweigert, ihm meine Hausrat-Ding, weißt, zu geben. Weißt, ich habe mich wirklich geweigert. Weißt, weil ich habe mit meinem, einer von meinen besten Jungs, der ist Versicherungsberater, da habe ich mit ihm so geredet. Also, aber Bro, warte schnell. Der hat gesagt, ist deine Schuld? Also, was ist passiert? Wieso hast du den Wasserschaden gehabt? Ich, Brüder, ich bin am Morgen aufgestanden, ich habe aufgestanden, meine Füße am Boden da, nass. Ich, Bro, im Endeffekt, wo wir geschaut haben, es ist von der Schüssel gekommen. Ah, was? Also, das Problem ist, mein Vermieter hat in Scheiße. diesen 5 Jahren oder 6 Jahren, wo ich dort drinnen gelebt habe, nicht ein einziges Mal eine Kontrolle gemacht bei der Schüssel, weißt du, hinten dran, hat man aufgemacht, dort hinten ist alles verkaucht und verhockt gewesen. Und da ist das Wasser nicht in den Ablauf rein, sondern neben raus. Alles neben und das die ganze Nacht durch. Ah, was? Die Du hast ganze nicht Nacht durch. gemerkt. Und ich kann pennen. Scheiße, ja. Krass. Ja, Und stell dir vor, hast du er noch hat Kabel alles, mit Dings, genau. einen Stromschlag bekommen und so. Er hat alles von mir wollen, mein Vermieter. Er hat mir nicht einmal Ding organisiert gehabt. Obwohl er verpflichtet war, mir ein Ding organisieren, bleiben. Er hat gesagt, du musst selber schauen. Musst mit Ja, oder wenigstens musst mit 2, 3 Monate Kündigungsfrist. ja. Das kannst du nicht sofort. Ja, das habe ich dann schon gehabt nachher. Ah. Weißt? Aber eben, weil ich mich dann geweigert habe, ihm meine Daten und so zu geben. Weil mein Kollege hat gesagt, Bro, der will dich ziehen. Der will dich herziehen, Bro. Weißt du, er will, dass seine Gebäudeversicherung nicht zahlt. Weil sonst geht seine Ding auf. Weißt du, Ja, ich weiss, was du meinst. seine, wie sagt man dem, Franchise oder, ich weiss nicht, wie ist Nein, die aber ich weiss, was du Gebäudeversicherung, ja, meinst, genau. weil ich Geht kenne jemanden, der das einfach wieder rauf, weißt du? Und das hat er nicht wollen, weißt du? Und, Wegen dem hast du dann wollen alles ja, aufhören. Der ist ja Ding gewesen, eben, der hat er mich geschmissen, mit der Begründung Eigenbedarf. Und wenn ich das anfechte, verliere ich sowieso. Weil ich meine, der Block hat ihm gehört. Das ist sein Gebäude gewesen, weißt du? Okay, easy. Dann habe ich vorübergehend 3 Wochen bei meiner Schwester gelebt, weil ich noch keine Wohnung gefunden habe. Ja, hast du nicht können streamen dort, oder? Nein, 3 Wochen lang nicht. Und dann habe ich eine Wohnung gefunden, ein Dorf nebendran, wo ich aufgewachsen bin. Und dort wollte ich wirklich aufhören, weil eben, es ist so viele Sachen privat gewesen. So viele Sachen. Eben das mit der Wohnung und so. Eine Trennung ist noch gewesen und eben Ah, Streams. zuerst hast du noch mit der Freundin gelebt, oder? Nein, dort habe ich mit Freundin, aber ich hatte dort eine Freundin gehabt. Ah, Weißt du, du in hast der eine gehabt, Ja. wo du schon gestreamt hast. Ja. Ah, Und dann sind wir auseinandergegangen und eben auch das hat Wegen dem mich- Streamen, oder was? Nein, es sind andere Gründe gewesen. Ja, weil sagt sie weil bei mir, ich muss immer sagen, ich gehe wieder runter go streamen, ja. Nein, also, Weißt du? nein. Nein, es sind andere Gründe gewesen. Es sind andere Gründe gewesen. Ich habe schon Angst zum sagen, ja, Entschuldigung, ich komme nachher heim. Weißt du, ich muss immer so, darf ich runter go streamen? Weil ich gehe meistens, wenn die kleine pennt, mit Kindern ist eben nochmal anders und so, weißt Nein, auf jeden Fall, es sind wirklich gerade privat wirklich so viele Sachen passiert und ich wollte dort wirklich lernen schmeißen. du? Ja. Wirklich alles. Ich bin sogar bereit gewesen, meine PCs zu verkaufen, alles. So, ich brauch's noch. Weißt du? Also mal den Gaming-PC habe ich noch behalten, aber den Streaming-PC habe ich wollen, Ding verkaufen. Aber Bro, was soll ich sagen? Und nachher hast du Ich habe eine weiter gestreamt. Community, Bro. Und die haben mich nicht im Stich gelassen. Haben sie dir geschrieben, Privatnachrichten? Bro, sie haben mir Privatnachrichten geschrieben, Bro. Sie haben mich gepusht, sie haben mir gespendet und wirklich, sie haben mir so viel Motivation gegeben, Bro. Und irgendwie habe ich gesagt, ich kann sie nicht im Stich lassen, Mann. Ja, bei mir kommen manchmal Leute rein, die Darf irgendetwas heissen. Oder Jokerkarte Ich im glaub, Namen die sind drin. Ja, Joker, die kommen dann die Leute, die manchmal auch bei mir Jokerkarte in den drin Stream. haben, das sind meine Leute. Oder P9. Die kommen auch manchmal bei mir. Das sind nicht meine. Die sind vom anderen. Die sind Aber vom das ist anderen, nicht ein Konkurrent von dir, oder? Nein. Nein, Mann. Weil die sind ja beides, weißt du, aber ist das so? Wenn ihr jetzt beide live sind, also es ist der Karagorni, der ist auch ein erfolgreicher Streamer. Ja. Für Dings. Und wenn er jetzt, merkst du das, wenn er live ist und du gleichzeitig, dass du dann weniger Zuschauer hast? Nein. Wenn Also, er live ist. Das Einzige, was ich merke, ist einfach immer, wenn er offline geht, kommen so, Dann kommen seine Leute zu dir so ein bisschen. vier, fünf treue Zuschauer von ihm kommen zu mir. Weil sie Und eben das umgekehrt, Late-Night-Streamen feiern. Weißt du, die sagen jedes Mal so, weil sie sind ab Modis bei ihm, weißt du, und dann so ein bisschen zu tun, weißt du, und dann sagen sie immer so, ja, bei dir so ein bisschen ausklingen lassen, weißt du, aber sie bleiben aber nicht lang so. Du 10, bleibst 15 eigentlich länger als er live. So. Ja, eben. Eben, er hat ein Kind und so. Ja, was habe ich dir geschrieben letzte Nacht? 4 Uhr morgens? Ja, eben. Halb 5, ja. Ich habe zuerst gedacht, du bist in Ausgang oder so. Aber Nein, man, hört doch auf. Ich und Ausgang. Bro, ich bin 33, Eben, ich habe Mann. gedacht. Ja. Ich bin 33. Wenn ich jetzt würde saufen, Alter, ich brauche 3 Tage zum Rehabilitieren. Ja, Nee, kenn's auch. ich mag es nicht verleiden. Kenn's auch. Ich mag es echt nicht verleiden. Hast du mal einen Moment gehabt im Stream, wo du irgendetwas. Weil du bist ja live. Hast du irgendwann mal einen Fehler gemacht live? Oder so irgendeinen peinlichen Moment? Oder wo du voll ausgerastet bist? Ich habe meine wo du Adresse mal denkst- geleakt. Wo ich voll ausgerastet bin. Wieso? Hast du einem gesagt, komm, Bro, weil einer, meine Bro, Adresse. das ist auch einer vom Nahen Habe ich auch schon Osten. gemacht. Einer wieder vom Nahen Osten. Ja, was ist Nahe Osten? Wieso immer Nahe Osten? Was ist das? Araber. Ah, Ja, der von den arabischen Ländern. Auf jeden Fall, Bro, ich weiß gar nicht, wie es war, Bro. Ich weiß es wirklich nicht mehr, wie es war, Bro. Das war irgendein so ein 18-Jähriger, gewesen, Bro. Ja, eben, weil nachher rastest du aus und nachher Bro, ist ich der habe dem andere irgendetwas mega gesagt jung, wegen das der Kind. Mutter, Bro. Aber es hat einen Bro, wenn ich auf deine Mutter gehe, dann hat es einen Grund. Ich gehe nicht grundlos auf deine Mutter. Ich gehe so aus Spaß gehe ich auf deine Tante. So, ich finde, Tante beleidigen, das ist noch so easy. Weißt du, das machen Albaner Thesen, immer gerne, oder? Thesen, weißt du so. Weißt du, immer so auf Thesen gehen, das ist so okay. Ich meine, Bro, Mann, ein Zia, wer hat schon ein Zia gern? Ja, Also ich habe meine gar nicht gern. Ah, nein. Ich kann schon. sie gar Nein, ich nicht habe meine gerne. Tante schon gern. Ich habe meine gar nicht gern. Schon? Ja, darum, mich juckt's gar Ah, nicht. nein. Meine Weißt auch, oder? Auf jeden Fall, Bro, ich hatte ihm irgendetwas gesagt, so in der Dümme, so wirklich etwas wegen Mutter. Ja, okay. Sag das mal einem Araber, Bro. Wieso hat er dich Der Bro, Alter, der hat alles wollen, Bro. Alter, der hat gesagt, du wirst noch ein Entschuldigungsvideo machen. Bla, Auf den Knien. alles. Du wirst auf den Knien sein und wirst noch ein Entschuldigungsvideo machen. Ich werde dafür sorgen. Bro, der hat angeblich meine Nummer gehabt. Der hat angeblich meine Nummer gehabt. Weißt du? Ja. Er hat so gesagt, ja, ich werde dir anrufen. Ich, Bro, lüt doch jetzt an, Mann. Ich bin ja live. Lüt doch an. Hör doch auf reden, Mann. Hör auf reden. Mach jetzt. Lüt Kommt's an, wieder Mann. auf? Ja. Hey, Bro, ich bin rasch gekommen, Mann. Und da habe ich wirklich meine Adresse geleakt. Ich da, jetzt, wenn in 20 Minuten nicht da bist, Bruder, dann bist du die grösste Pussy, Alter. Wirklich, dann bist du nur der grösste, wirklich nur so ein Ja, Schwafel. eben in dem Moment, aber nachher Bro, im und ich Nachhinein habe wirklich denkst du, meine Scheiße. komplette Adresse geleakt. Okay. Hausstrasse, welcher Stock, Wohnort, alles. Und ist Alles dann irgendwann geleakt. mal jemand Vor- und gekommen, oder? Nachname, gerade alles habe ich geleakt. Und jetzt sind etwa 80 Leute drin gewesen. Aber bis Ist jetzt denn noch keinen Brief bekommen. Das ist irgendwie- Nicht, ja. Okay. Hör doch auf, die reden nur alle gross. Ja, aber auch so, dass einfach jemand vorbeikommt oder dir etwas schickt oder so, weißt du. Aber ich habe das auch nicht. Nein, wirklich. Also, vorbeikommt. Ich meine, so ich sag mal, schau, bei mir ist es so, ich pflege extrem den Kontakt zu meinen treuen, loyalen Supporter. Egal, ob die Supporter jetzt, weißt du, wir sagen ja immer, ja, weißt du, Bro, mit den Topspender musst du immer schauen, dass du mit denen connected bist. Ja, sicher. Ich meine, ein Topspender, der ballert Geld rein. Und zwar nicht wenig. Weißt du? Aber Bro, wir darf auch die nicht, weißt, vernachlässigen, die die ganze Zeit drin sind. Wo einfach dort sind und nichts Weißt du, im spenden, Live ja. drin sind. Im Live drin sind und halt nicht können spenden, weil sie nicht können spenden, weil sie auch nicht viel Geld haben, weißt du? Ja, voll. Aber sich einfach die Zeit nehmen, weil, Bro, jetzt Beispiel, ich hatte einen Modi von mir, der ist in den letzten 28 Tagen 108 Stunden in meinem Live drin gewesen. Ah, krass. Ja, eben, ohne die bist du ja. Kannst du gar Bro, nicht ich habe mich mit ihm, wenn ich es letzten Freitag getroffen habe, okay, ich habe ihm zwar eine Glatze geschnitten, weißt du, aber Wieso? egal. Ja, es ist darum gesehen, er hat gross geredet, er hat so gesagt, ja, ey, wer im Pagani jetzt ein Uni schickt, darf der Pagani mir eine Glatze machen. Bro, es ist keine Minute Ah, was? gegangen und der Uni ist schon geflogen. Ah. Ja, das ist so Aha, selber schon krass. gewesen. Aber es ist ein geiler Siech, Mann. Es ist ein geiler Siech. Auf jeden Fall, Bro, eben, auch mit denen pflege ich den Kontakt, Bro. Ich pflege mit allen. Bro, ich sage immer, das ist genau das Gleiche wie ein Follow von mir bekommen. Wenn du ein Follow von mir willst, dass ich dir zurückfolge, verdienst du dir. Wenn du Modi willst bei mir werden, also ich sage, bei mir ist es schwieriger, Modi werden, als der Modi behalten. Also das heißt, bis du mal Modi wirst, braucht es sehr viel. Modi Aber ist ein Moderator. Der Moderator. Ja. Aber der Modi verlieren, der verlierst du schnell bei mir. Ich brauche gar keinen. Weißt du? Jetzt will ich gar keinen. Nein, Gar ich brauche sie auch mal schon. Aber ich würde eben selber entscheiden, wer ich sperre und so. Weißt, ich habe dann manchmal gehabt und die hat dann einfach Leute gesperrt im Stream, wo ich gar nicht gefunden habe, dass das jetzt so schlimm war. Weißt. Ich habe mal einmal mit einer Frau etwas gehabt, weißt du, die ich über TikTok kennengelernt habe. Die hat einfach grundsätzlich alle Frauen gesperrt. Ah, die hat alle Frauen Die hat einfach alle gesperrt? Frauen gesperrt. Da ist eine Frau reingekommen, die hat nur Ja, aber die hat ja und entschieden, was hä? Ja, die ist sehr eifersüchtig gewesen. Ah, krass. Ja, Scheiße. Das ist eben das Problem, als Streamer eine Frau daten. Ja, eben, ich bin schon lange verheiratet. Aber, so, ich weiss gar nicht. ja, ich sage, ich nicht, weißt du? Und eine Frau kennenzulernen, so mit meinem Lebensstil. Ich meine, ich bin ehrlich, ich habe viele Frauen bei mir im Chat, ja. Schon. Ja. Eben, ja, ich habe schon auch manchmal Frauen im Chat, ja. Aber ja, wie siehst du das? Wie sieht es mit Frauen? Ja? Willst du mal Familie gründen? Eigentlich schon, Bro, aber das Problem ist, ich habe jetzt vor kurzem habe ich mich auch mit einer getrennt. Ich habe herausgefunden, sie hat mich betrogen mit drei Männern. Mit drei? Ich sag dir Vor ehrlich, 2 es Jahren, ist schwer, vor 2 ja. Jahren, vor 2 Jahren, eben mit der, wo ich zu tun hatte, mit der bin ich eigentlich auch so halb zusammen gewesen. Die hat mich auch betrogen. Mit drei Männern. Auch mit drei? Drei oder vier Männer. Nein, ich glaube, im einen hat sie nur Also eins nicht am gelullt. gleichen Abend? Ah, am anderen hat sie nur. Nicht, nein, ja, aber egal. Ist nicht so schlimm. Ja, Wenn der der Kolb Lullet ins ist, Maul, ja, das ist eben. Das ist nicht aber ein Kolb ins Maul. Ist ja ganz wenn nicht normal mehr. Ja, das heutzutage. ist ganz Standard. Nein, Bro, wie soll ich dir sagen? Weißt du, wie willst du den Leuten noch vertrauen? Weißt? Ja, aber wo findest denn du die Frauen? Überall. Weil ich sehe es bei meinem Bruder, ich sage dir ehrlich, auch wenn er es gehört, er hat auch, was er für Frauen haben gesagt. Die gehen heute mit dem, die nächste Stunde sogar mit dem, nächste 5 Minuten mit dem. Okay, weißt du, ich will nicht sagen, nachher jetzt wieder Frauen abwerten, aber es ist wirklich so. Es hat wirklich sehr viel, wo gar nicht. Es gibt auch Männer, die das machen, muss man auch sagen, natürlich. Aber es ist wirklich schwer, heutzutage allgemein irgendwie eine Partnerschaft zu finden, wo jemand, ja, Das ist ja genau Wo der das nicht- Punkt, der Punkt, was mich eigentlich auch hure anschießt. Was mich manchmal auch so hure triggert, ist, du wirst verurteilt, wenn du Albaner bist. Wegen, ja, Albaner sind nicht loyal, sind nicht treu. Unterschreibe ich. 60% der Shqipis sind definitiv Schon. nicht loyal. Ah, fix, Brüder. Würdest du das mit national? Also, National, ich weiss es nicht einfach wie der Das hat doch nichts Shqipis, zu tun Bro. Weißt du? Auf jeden Fall, ich werde dann für etwas verurteilt, wo ich eigentlich gar nicht bin, weil im Endeffekt bin ich in den letzten 2 Jahren von zwei Frauen auf die übelste Art und Weise betrogen worden. Weißt du? Wie hast du es herausgefunden? Sagen, ich finde alles raus, Bro. Trauen ist gut, Kontrolle ist besser. Auf dem Handy, oder? Ja. Ah, hast du gesehen, dass es geschrieben hat? Bro, weißt du, das Problem ist, es gibt eben so Frauen, viele Frauen sind recht clever, weißt du, was so Zeugs verheimlichen. Frauen sind allgemein gescheiter als Männer, was so Zeugs verheimlichen angeht. Wir Männer sind in dieser Hinsicht richtig dumm. Neandertaler halt, weißt du. Aber Frauen machen eben gleich auch Fehler. Ich meine, weißt du, du kannst ja beim iPhone verschiedene Dinge auswählen als Hintergrund. Wenn du dort natürlich ganz auf der linken Seite Bilder hast mit einem anderen Typ, Also wie als Hintergrundbild? Hat sie mit einem anderen Typ? Ja. Was? Hey, nein. Ja, krass. Hey Bro, look, eben wie gesagt, Bro. Ich sag's immer so, ich sag's immer so. Ich finde immer alles raus. Alles. Das ist genau das Gleiche wie loyale Zuschauer, Bro. Wenn sie mir einmal sagen, ja, weißt du, Pagani, Bro, ich habe die letzte Zeit nicht können reinkommen, ich habe Privatprobleme gehabt, was völlig legitim ist. Weißt? Aber Brüder, wenn ich dich bei einem anderen Streamer die ganze Zeit drinnen gesehen habe und dann kommst du zu mir und sagst, ich habe Privatprobleme gehabt, Brüder, verpiss dich. Schon. Hey, findest wirklich, du das ich sag dem grad, verpiss dich. Ja, ich sehe das Hau ab. jetzt nicht so. Weißt du, so, so hau ab. Weißt du, so. Nein, Wenn jemand nicht. Nein, das Problem ist, bist wenigstens ehrlich. Wirklich anlügen hasse ich. Wenn du mich anlügst, Brüder, glaub mir, das ist schon reingeschissen bei mir. Bist wenigstens ehrlich. Sag, hey Bro, lueg, ich habe die letzten 2, 3 Wochen bin ich mehr bei dem und dem Streamer drin gesehen, weil mir gerade der Content dick gefallen hat. Ja, aber dann ist so. Glaub mir's, Das ist glaub trotzdem mir's. Rivalität Genau. da. Nein, das Zwischen ist keine Streamer, ne? Rivalität, Bro. Glaub mir's. Das ist wirklich keine Rivalität. Weißt du? Auf jeden Fall, da bin ich der Erste, der sagt, okay, Bro, tipptopp. Aber schön bist du wieder da. Weißt du? Dann nehme ich es nicht übel. Aber Bro, wenn du mir steinhart ins Gesicht lügst, Also so fix. Ja, weißt du, so, mir sagst, Bro, ich habe die letzte Zeit nicht können kommen wegen, ich habe Privatprobleme gehabt. Andere Leute haben schon behauptet, die sind im Spital drin gewesen, Bro, aber ich sehe die ganze Zeit beim anderen live drin. Aha. Ja, das schaut man. Aber ich schaue das Zeug eben gar nicht. Nein. Bro, das Problem ist, aber du Bro, hast eine Community. Ich habe eine und Community so, und checkst du, darum sage ich, meine Augen und Ohren sind überall. Die Frage ist, schau, bei mir ist immer so, ich finde sowieso alles raus. Die Frage ist nur, wie sehr juckt es mich? Das ist mit die Frage. Juckt es mich fest, dann finde ich schnell raus. Juckt es mich nicht groß, dann finde ich es einfach raus, weil, keine Ahnung. Ja. Also du meinst, wenn jetzt einer, der bei dir immer im Stream ist, geht jetzt bei einem anderen ins Stream rein? Mag ich es ihm gönnen. Habe ich kein Problem. Ich Aber sag was so, ist denn das Problem? Hä? Was ist denn genau das Problem? Ich komm Das nicht- Problem ist mehr, wenn du mich anlügst. So, in dem Sinn, wenn du mir Ja, aber dann sagst, interessiert Bro. sich ja trotzdem. Wenn Nein, wenn du mich anlügst, Bro, wenn du mir sagst, hey Bro, ich habe die letzte Zeit nicht können, Ding, ich bin nicht auf TikTok live gewesen, also weißt, ich bin momentan nicht auf TikTok unterwegs gewesen. Ah, Ich so. bin nicht so, Okay, weißt jetzt du, was ich jetzt meine? ist der Du bist nicht auf TikTok, weißt, er sagt mir, ich bin nicht auf TikTok unterwegs, ich bin nicht auf Twitch unterwegs, weil ich habe privat Probleme gehabt, aber Brüder, ich sehe dich die ganze Zeit bei einem anderen Streamer drin. Bist doch wenigstens ehrlich, Mann. So, fuck off, Alter. Weißt du? Okay, ja, nein, solche Sachen. Aber eben, ich streame wirklich wenig. Ich habe gar nicht so die enge. Ich habe nicht zum Beispiel Leute, die im Namen rein haben, Birrenweich oder so, wo der Name so heisst. Früher hatte ich das gehabt, bei den Dings, Team Birrenweich und so Zeug, wo ich die Matches gemacht habe und so. Da hast du eben auch so Turnier gemacht und so. Und jetzt, aber ich stream viel zu wenig für das, ja. Aber das ist eigentlich geil, eben, wenn du so eben wirklich Leute hast, du den Ding anmachen. Und Und dann der kann man's andere, der ML Gamer, da gibt's ja auch noch. Ja, wenn ich ihm zuschaue, er macht es ja auch verdammt gut. Ich habe auch angeschrieben, aber keine Antwort gegeben. Wegen dem Podcast. Aber ey, jeder Einzelne, der reinkommt, hey, ciao, wie geht's? Hey, ciao, ciao. Weißt du, so schnell, ich brich zusammen. Aber der ist ja viel jünger, ich kann mich zusammenbrechen. Ich kann nicht jedem, der reinkommt, hey, ciao, wie geht's? Hey, ah, was hast du gemacht? Also Hey, geil, ich kann das auch nicht. Und der, pff. Da bin ich kann das auch nicht. Ich kann nur wirklich die Leute, die reinschreiben. Weißt du, so, wo in den Chat reinkommen und sagen, hey, hoi, wie geht's? Weißt du, so, das kann ich. Aber Bro, ich grüße doch nicht einfach irgendeinen, der einfach reinkommt. Weil die meisten, Nein, aber der die meisten kennt, die kommen, scrollen glaub, mehrmals einfach. bei ihm. Weißt du, die meisten Ja, aber scrollen nein, die einfach. kommen, glaub, mehrmals bei ihm im Stream. Ja. Glaub schon, weißt du? Weißt du? Ja, keine Ahnung. Nein, das kann ich auch Weißt du? nicht. Das ist auch viel zu viel für meine Nerven dann. Weißt du? Ja, Also, nicht die Jüngste. Wirst du GTA Game Fix. streamen? Fix. Wirst du dann nur noch das streamen oder wirst du dann noch Fortnite streamen? Nein, ich würde auch Fortnite streamen. Aber GTA würde ich dir schon recht geben, Bro. Ich meine, das Game freut sich jeder. Die ganze Welt wartet auf GTA 6. Meinst du, also es ist das Game, wo Es wird, das erfolgreichste Game aller also Zeiten, wenn es das Jahr rauskommt, dann wird es Game vom Jahr sein. Also nicht von allen Zeiten, Mensch, das meinst du? Nein, von allen Zeiten nicht. Nein. Nicht? Nein. Ja, aber sie hat jetzt so lange an dem geschafft. Ich erwarte schon, dass das krasseste Game von allen Zeiten wird. Wieso Das haben sie so lange an dem geschafft? Nein, eigentlich daran geschafft haben sie nicht lange. Ja, ich weiß auch nicht. Weißt du, so haben sie so lange das Game warten lassen? Mhm. GTA 5 war ein Cash Cow gewesen. Und sie haben die Kuh wollen komplett rausmelden. Komplett, bis nichts mehr rauskommt. Ja, aber beim Neuen können sie ja viel mehr machen. Ich habe gehört, du kannst dort sogar Geld verdienen. Kannst eigentlich sogar Ich habe gehört sagen, du kannst sogar Kinder abschlagen. Ich habe gehört sogar, du kannst ja Pride. Und so, das sagen, habe ich gesehen, mega viele Dings gesehen, dass sie sich freuen, mega viel für Pride. Also ich Aber nicht die Leute ich von der freu mich LGBTQ, sondern Also, andere. ja, ja, aber ich gehöre auch zu denen, die sich freuen. Zu den Also das anderen. glaube ich nicht, dass das. Ich glaube, dort wird es schon etwas machen, weil weißt du, wie viele Clips wird es am Anfang genau von dem haben? Also wenn das so Wie wird einer sein, dort wenn das reinfährt. so wird sein, ich glaube, ich werde der Erste sein, der in so einer Pride reinfährt. Das sagt er jetzt schon. Das sagt er. Ja, aber es ist ein Game, es ist ein Game. Es ist ein Game, aber eben, Aber wie die sieht halt so realistisch Ja, ich meine, nachher aus. mein Gott, haben wir im GTA 3 auf der PS2 nicht auch irgendwie, keine Ahnung, irgendeinen Passant verschossen, Mann? Weißt du? Also, Ja, come aber on, das ist Alter. halt Weißt du, nur wenn jetzt irgendjemand verschießt ist in einem Game, Ja, irgendein das ist Rapper. gegen Bewegung und so. Weißt? Ja, trotzdem, es ist ja mehr, du machst das wegen dem Content, Mann. Ich mach's wegen dem Content, weil ich glaube, Wird eh gesperrt. Hä? Wird safe gesperrt, wenn du das Video wirst aufladen Auf Insta so ein Dings. Hä? Insta nicht. Ja, auf Insta vielleicht akzeptiert das. Also ich weiß nicht, die dann ihre Richtlinien sind. weniger. Aber TikTok sofort. Ja, TikTok sperrt alles. Darum sage ich, Insta ist natürlich aber schon viel Geld. Aber wenn du meine For You-Page würdest sehen. Ja. Scheiße. Also Ja, bei mir auch wirklich, also langsam. wirklich gottloser Humor. Also, Ich habe dann ganz noch- gerne schwarzen Humor. Ja. Ja. Das ist so Also, meine Welt. Hamza Raya ist die nächste Folge. Hä? Der nächste nach dir kommt. Aha, nein, also. Jetzt ist Sonntag und nächsten Sonntag kommt der Hamza Raya. So. Schon, Nach dir, ja. der macht gut. Also, wir haben schon aufgenommen. Ja. Ja. Ah, der ist gut. Der macht gut. Der ist schwarzer Humor. Ja, der. Und der Erik Weber habe ich noch nicht ganz verstanden, ob es schwarzer Humor ist. Sollen wir dann mal schauen miteinander. Hey, um wie viel Geld hast du schon in deinem Leben schon ausgegeben? Kaufst du Skins und so? Du hast dort viel Geld ausgegeben. Fortnite-Skins? Ja. Das habe ich sicher, ohne zu lügen, sicher etwa 3000 Stutz schon verballert. 3000? Und das nur Fortnite. Ja. Im Warzone rechnest du auch noch etwa 1000. Im Destiny rechnest du vielleicht auch etwa noch 1000. Also für so Skins, da gebe ich dumm und dämlich Geld aus. Schon. Ja. Aber frag mal einen FIFA-Spieler. Das ist im Fall gar nichts. Ja, FIFA-Spieler sind noch schlimmer. Hast du nie FIFA gespielt? Mal, letztes Jahr, Ultimate. wo 26 rausgekommen ist. Aber Bro, ich habe nur Ultimate gamed und nur die Pack-Openings gemacht, weil ich die ganze Zeit Geld twintet bekommen habe von meinem Chat. Habe ich Und auch ich bekommen. habe wirklich, ich habe das Geld nicht angelenkt, ich habe das Geld genommen, extra für Pack-Openings. Ah, okay. Ja. Wie viel hast du denn ausgegeben? Ja, etwa 1200, 1300. Ja. Aber eben, ich bin kein FIFA-Gamer, Bro. Ich liebe Fußball, weißt du? Ich bin Liverpool-Fan, aber selber FIFA-Gamer, nein, danke. Das ist Nie? nicht, nein. Ich habe früher immer nur FIFA gegamed. Schon? Ich habe eben mega gerne Fußball, aber nachher hat es mich abgefuckt, weil du kaufst dann die Karte. Und nach einer Woche kommt nochmal eine bessere raus. Nächste Woche kommt nochmal eine neue Karte über und nochmal ein neues Event. Und für was kaufe ich den Scheiß überhaupt? Und ich habe auch sicher 2K, 3K. Wir haben jetzt auch eine Zeit lang, als ich gestreamt habe, haben sie mir auch die Karte geschickt, einfach die Nummer dann. Ich kann Packs kaufen und so. Aber ich habe mir dann überlegt, weißt du, Nein, Bro, was soll nein. ich machen? Nein, mit FIFA, nein. FIFA, das ist, ich sage dir, weißt du, das Problem ist, FIFA hat eigentlich, grundsätzlich hat FIFA nur am Anfang einen Hype, die Pack-Openings, das Ultimate Team und vielleicht, wenn du die Divisionen spielst, weißt du, bis auf Division 1 gehst. Aber das wär's. FIFA macht mir mehr Spaß, wenn es irgendwie drei Jungs zu dir einladest und die machen das 2 gegen 2 auf einem Fernsehen. Das ist 10-mal lustiger. Da gehen auch Das habe ich Freundschaften. beim anderen im Stream gemacht. Beim Kara. Da gehen auch Freundschaften zu Ende, weißt du. Hey, nicht, machst du das nicht so, Leute einladen in den Stream und so? Bro, das Problem ist, mir Wie? fehlt der Platz. Ja, hast nicht so viel Platz. Ja. Du hast einfach einen zweiten Stuhl noch. Ja, aber bei mir ist halt alles ein bisschen viel kompakter, viel enger. Es ist halt schon mehr eingerichtet für eine Person. Gestern habe ich aber einen gesehen im Stream. Ja, das ist ein Kollege von mir gewesen, aber eben, Bro, weißt du, so. Ah, nicht so, dass du Bekannte einladest? Nein. Also, schau, ich habe überlegt, mal, und ich würde auch dich einladen, weil ich wollte eben ein Räumchen, ich wollte jetzt ein Räumchen machen, weißt du, ein Räumchen mieten und dort richtig geil einrichten, auch mit Sofa und so. Und dort wollte ich wirklich Creator einladen und jeder Einzelne das 1 gegen 1 Mario Kart. Mario Kart? Mario Kart. Ah, das gibst du auch noch oft. Boah, Brüder, ich sag das, weißt du, wie gut bin. Neue finde ich hure scheiße, aber. Brüder, egal. Welches Mario Kart? Ich nehme dich jeden. Ja, lieber den als. Weil die neuen musst du die ganze Zeit auf diesen scheiß Dingen dort draufspringen und so, das ist ja gar nicht mehr fahren, weißt Ja, aber ich kann es gleich gerne. du. Weißt Zum du? Kotzen. Ja. Also darum. Dich werde ich sicher auch noch einladen. Ja. Traust du? Ja, komm, ja. Traust du? Es Ich geht bin jetzt. nicht so gut im Mario Kart. Ich habe seit dem ersten Mario Aber Kart darum, weißt du, gehabt. vielleicht hören jetzt andere Creator eben den Podcast, weißt du, die können sich einfach ein bisschen üben. Meldet euch bei ihm. Ja, dann könnt ihr schon ein bisschen üben und ein bisschen heimbringen. Und was würdest du machen, wenn jetzt morgen TikTok und Twitch nicht mehr gibt, zum Beispiel? Dann Das ist sehr unwahrscheinlich, aber. Dann würde ich, Bro, look, das würde ich so machen und ich hätte einen Job. Weißt du? Ja. Weil ich meine, ich habe ein gutes. Bäckerin wieder. Ja, genau. Ich habe wirklich ein gutes, wie sagt man dem? Arbeitszeugnis. Weißt du? Ein sehr positives Arbeitszeugnis. Ich bringe 10 Jahre Erfahrung auf der Maschine. Ich bringe allgemein in der Recyclingbranche bringe ich irgendwie 14 Jahre Erfahrung. Weißt du, also, ja. Ich würd, Wäre kein Problem. Nein, das wär das kleinste Problem. Alles Die Frage ist nur mehr, wie lange mache ich das noch? Ja, Weil das kannst du ich sage, Bro, es ist schon ein huere Hustle. Es ist schon stressig. Weißt du, ja. es ist, ja, Es ist auch ein Druck da. Wenn es ist ein Riesendruck, Bro. Manchmal gibt es ja auch Tage, wo nichts läuft, oder? Ja, es Also gibt, auch finanziell. Ja, es gibt Tage, wo wirklich nicht viel läuft, weißt du. Und ich Gibt sage es auch einfach, Monate, wo auch gar nicht gelaufen ist, wo du dann denkst, fuck, jetzt ist es wirklich krass. Ich, kann meine Rechnung gar ich nicht sage einfach so, es langt einfach gerade so, dass ich meine Rechnungen kann zahlen kann. So, wenn es ein schwacher Monat ist. Und hast du nicht manchmal Druck? Und wie animierst du die Leute zum Spenden? Animierst du sie auch irgendwie, oder? Machst du Subathon-Zeug? Dann kannst du ja Subathon mache ich ab irgendwie- oder und wie zu das mal. heisst, ja. Ja, Sie müssen spenden und dann musst du länger ja live bleiben und so. genau. So quasi eine Rose, eine Sekunde, weißt du? Kannst du auch bei Live-Studio einstellen. Ja, genau. Da geht der Timer so rauf, weißt du? Oder zum Beispiel auch, wenn der Nuni kommt, dann muss ich 45.000 Sekunden. Keine Ahnung, wie viele Stunden das wären. Das mache ich ab und zu. Sonst animieren, ich sage einfach jedes Mal, schaut Leute, schau, meine Community weiss, jede Woche die Geschenkgalerie jagen. Und das machen sie wirklich von selber. Geschenkgalerie? Ich Ja, muss dann musst die, Ich muss das meinem Chat gar nicht erwähnen. Weißt du? Ja. Weil die machen es von selber aus. Sobald die neue Geschenkgalerie ist, bam, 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 bam. Krass. Ja. Und die ist Das jede macht's Woche Sinn, voll ja. bis jetzt. Seit Falls ihr wollt. 2026, jetzt wirklich seit dem 1. Januar 2026, ist bei mir die Galerie jede Woche voll. Also eben für die, die es nicht checken, das sind so also Geschenkli, steht, die und die kannst du erreichen. Genau. Und was kommst du denn über? Also und die müssen dir dann das schicken, zum Beispiel Rosen 1000 oder Sagen wir jetzt, ich bin in der Liga A, also die drei grössten Geschenke ist der Uni, Löwe und Leon und der Löwe. Der Uni ist 400 Stutz, Leon und der Löwe ist irgendwie 300 Stutz und der Löwe ist 270 Stutz. Also wenn jemand das muss zahlen oder wenn du das überkommmst? Das muss jemand zahlen, dass Ah, er die muss Münze jemand hat. zahlen und Genau. das kommt nicht auf dein Konto. Genau. Ja. Dann was ist noch dort? Zwei Interstellar, muss eine Person zwei Interstellar schicken. Wie viel kostet so ein Interstellar? 90 Stutz. Aber du kannst eben, ich glaube, wenn Eben über TikTok, über Dinge, TikTok Münzen laden, weißt du, auf der Ja, wenn du Homepage. über den Browser eben kannst Sparst kaufen lassen, 30%. mehr. Ja. Dann kommst du einfach 30% mehr Coins über. Nein, du sparst einfach 30%, weil du zahlst die Servicegebühren nicht. Von Ist verdammt blöd Apple eigentlich. und Android. Weißt du, wo ja. Ich meine, die wollen ja auch ein bisschen Geld abknüpfen, das ist Business, weißt Ah, dort verdient Apple und du? Ja, Android. dort verdienen eben das Geld. Dort verdienen es. Darum, ich sage, Ah, die wenn Leute, die dort über das doppelt Handy Münzen laden, also über die App Münzen laden, sorry, liebe Leute, aber, Bequemer. sorry, liebe Leute, aber ihr ballert so viel Geld in Apple und Android. Die wissen es halt gar nicht. Ja. Ja. Also ladet dort auf und bringt den dort heim. Also, wir kommen noch zu den Zuschauerfragen. Dann wir mal schauen miteinander, was sie gefragt haben. Ein paar haben schon gefragt. Sachen. Ja, okay, eben, wo siehst du dich in 10 Jahren? Da hast du eigentlich schon, du bist ein Streamer. Also ich habe gesagt, die Wahrscheinlichkeit ist grösser, dass ich in 10 Jahren nicht mehr streame. Sondern dass ich eigentlich Darth Pagani abgegeben habe. Dann macht jemand anderes weiter. Was, du würdest den Account jemandem weitergeben? Ja. Ah, okay. Also Und jemand zwar- von deiner Community, oder? In meinen zwei Nichten. Ah, Weil Darth Pagani ist ja ein Pseudonym. Oder dass du bis dann selber Weißt du Kind nicht mehr? bist, also wäre noch jung. Ja, aber es ist mehr so, die wären dann schon erwachsen, weißt du, schon volljährig. Weißt du? Die eine Nichte, sie wird jetzt 11. Also das heisst, in 10 Jahren wäre sie 21. Und die andere Nichte wird 9. Das heisst, sie wäre 19. Weißt du? Also das sind die Kinder von Von meinem Bruder. deinem Bruder. Genau. Und jetzt von der einen Nichte, die 11-Jährige, von ihr bin ich auch zusätzlich der Götti. Weißt du? Und ich habe mal meinen Bruder gefragt, was er von der Idee hat. Und meine Nichten, die sind voll in dem Trip drin, weißt du? So. Und er hat gesagt, ja, Bro, wenn du das willst machen und sie das auch wollen. Ich habe gesagt, schau, weil eben, ich sage, Darth Pagani ist ein Pseudonym. Pagani muss nicht männlich oder weiblich sein. Weißt du, das ist einfach ein Pseudonym. Dann können das meine Nichten weiterführen. Ob sie dort den Namen ändern oder nicht, das überlasse ich ihnen. Aber eigentlich wäre das der Plan, dass meine Nichten irgendwann meinen Account übernehmen. Wenn sie nicht wollen, ciao. Von wo kommt Ab. Darth Pagani überhaupt? Von Darth Vader oder was? Darth kommt von Darth Vader, weil ich, meine, siehst du es ja, da. Ich bin ein riesen Star Wars Fan, vor allem Darth Vader. Und Pagani kommt eigentlich von meiner religiösen Einstellung. Ja, Paganismus. was ist das? Was ist das Paganismus? Paganismus, Bro, das sind eigentlich so Menschen, schau, die glauben an Gott, aber die glauben nicht an Religionen. Weißt du, sagen wir jetzt mal die drei monotheistischen Religionen: Christentum, Islam und Judentum. Weil, Bro, sorry, nie, ohne dass sich jemand angegriffen fühlt. Was haben die drei Weltreligionen gebracht bis jetzt? Krieg meistens. Krieg. Eben. Obwohl eigentlich die drei Weltreligionen plus minus das ein und dasselbe sind. Weißt du? Und auf jeden Fall, ich glaube an eine höhere Macht. Eben an Gott. Und ich sage einfach, es gibt einen Gott, eine höhere Macht, aber eben der Gott kann alles sein. Gott kann das Universum sein, Gott kann was auch immer sein. NPC? Nein, mit PC ist nicht Gott. Nein, ich meine NPC, weißt du, dass wir in der Matrix. Nein, hör doch Das auf. Nein, also jetzt gehst du zu weit, Bro. Ja, Nein, Bro, hör das auf. mal frage ich NPC. Nein, hör doch auf, der Scheissdreck, Alter. Also wer der Scheisst, das ist wie die Hure Flacherdler, Alter. Also wer an flache Erde glaubt, Alter. Nein, komm, wirklich. Also bitte, wer an flache Erde glaubt, schau in die Kamera rein. Bitte, suche durch Hilfe. Suche durch Hilfe. Nein, wirklich, Hilfe. Birrenweich, oder? Mm. Also ein Schöpfer. Nein, ich sage dir, die fucken mich genau gleich ab wie die, die gemacht schreiben. Ja, das Nein, ist die oder fucken noch mich schlimmer, etwa genau gleich ab. Und von diesen Leuten, da wurden Aluhütli-Idioten, von denen habe ich auch genug im Chat drin. Weißt du, von denen habe Hast ich du mehr. viel Aluhüt bei dir drin? Ja, weißt du, wie viel, Alter? Nein, da kommen sie mir mit der Uhr Flacherde und so, Alter. Da habe ich gesagt, ah, okay, easy, wenn die Erde flach ist, wieso fließt der, wenn sie ja ein Ende hat, wieso fließt das Wasser runter? Ja, wegen der Gravitation. Du verratest dir jetzt gerade alles. Ich hab gesagt, look, du widersprichst Ja, mir Baby, jetzt alles gerade. ist, der Ich habe Mond gesagt, ist look, rund, Bro, alles ist ich habe rund. gesagt, look, aber die Sonne ist doch in der Luft, also die Sonne ist doch da oben. Die Sonne hat die größte Gravitation in unserem Sonnensystem. Das sollte doch eigentlich das Wasser Richtung Sonne gehen und nicht runter, oder? Aha. Komm, Kollege, Alter, hör auf. Einfach liegen, einfach liegen. Einfach Ja, also ich liegen. sage auch nicht, die Erde ist flach. Nein. Nein, die Erde Ich ist ein hasse- Ball, ist rund. Sie ist nicht ganz 100% rund, aber sie hat eine runde Form. Und wieso hat sie eine runde Form? Dem sehen wir Gravitation. Nimm einen Magnet, weil eben, ich komme aus der Recyclingbranche. Nimm einen Magnet, tu irgendwie ein Fädeli drumherum und nimm jetzt den Magnet und tu sie in Eisenspäne rein. Nimm die Eisenspäne raus. Was gibt's für eine Form? Eine runde Form, Ja, oder? rund, ja. Weil es zieht von jeder Seite. Darum ist es eine runde Form. Birrenweich. Aber das checken die Flacherdler nicht. Aber wie Meistens gesagt, Leute, die Aluhütli. Küngler, ja. Aluhütli. Ja. Ich würde mal Matrix, einen Aluhut, einen Matrix. richtigen da im Ding so. Ich Ja, würd mal einen richtigen nein, Aluhut. also, ganz ehrlich, aber Bro, glaub mir, die Folge, nein, die kann ich mir nicht geben. Aber, ja, aber Wenn falls so du einen einen hast, ich Aluhut, kann mir die Folge nicht geben. Falls du ein Verschwörungstheoretiker bist, wirklich, wo alles geht, Chemtrails, alles, komm bei mir, melde dich bitte auf dem Video in die Kommentare, schreib. Schreib Kommentare und komm mit Aluhut an. Bitte, bitte, wenn du so eine Folge machst, bitte lad einen ein, der ein Verschwörungstheoretiker ist, und einen, der alles. Das wäre mega Weißt interessant. du, was ich meine? So komplett kontra. Ja, genau. Das wäre Auch wenn schon etwas hure kommt, das wäre interessant. mega Also, interessant. der würde ich die Folge 100% Ja, das schauen. wäre hure interessant. Das wäre eine verdammt geile Folge. Ich hoffe, das bringen wir auf die Beine. Bringen nicht heim. Komm, schreibt Kommentare. Also, jemand schreibt noch, was sind Pagani seine nächsten Intentionen mit seinem Talent von PC bauen? Ja, wieso schaffst du nicht, könntest du dort noch etwas machen? Ja, also das PC bauen, das ist mehr so ein bisschen Viele Leute denken, es ist das Gegenteil bei mir. So, mein Hauptbusiness ist PC bauen und Streamen ist eigentlich also Nebending. Es ist umgekehrt. Streamen ist mein Haupteinkommen und PC bauen ist eigentlich so quasi meine Ja, Nische. so habe ich es auch Ja, verstanden. genau. Aber viele denken immer, es ist umgekehrt. Ich habe mir jetzt mal sicher, das habe ich in meinem Live auch schon bekannt gegeben, ich habe zwei Domains gesichert: www.darthpagani.ch und www.peggytech.ch. Die habe ich mir gesichert. Schon? Ja. Ich wollte eine Homepage Peggy, machen. das ist ja, was? Peggy, das ist mein Spitzname. So sagen sie mir jedes Ah, Mal Peggy. aha, nein, jetzt Weißt ist es anders im Kopf. Das ist mein Spitzname, so sagen sie mir jedes Mal Peggy. Und ich wollte mit diesen Homepages etwas machen. Eben, was so PC bauen und alles, was mit PC zu tun hat. Ja, ich glaube schon, weißt, dass das viele Leute interessiert und dass sie brauchen jemanden, der zu ihnen geht. Und das, Aber bei mir ist immer das Problem, wie gesagt, ich habe Bro, keine Ahnung. Wie gesagt, Bro, ich erwähne jetzt schnell die Namen. Karagorni hat einen PC von mir. Bushu hat einen PC von mir. Gaiti hat einen PC von mir. Muss ich gerade überlegen, schau, so viele Leute haben PCs von mir, dann kommen wir gar nicht mehr mit raus, wer alles PC von mir hat. Da der Mark hat einen PC von mir. Alle haben einen PC von mir. Also das ist alles TikTok-Livestreamer. Ja. Angie hat einen PC von mir. Das sind alles TikTok-Livestreamer. Ja, ah, Die okay. haben alle PCs von mir. Alle von dir. Alle von mir. Alles Weißt du? klar. Und letztes Mal ist einer reingekommen von Joule Performance. Was ist das? Joule Performance ist auch so eine PC-Baufirma. Ein riesen Scammer. Ein riesen Scammer. Ich habe ein Video gemacht für den GTA 6 PC. So, nach meiner Intention, der PC sollte, wenn GTA 6 rauskommt für PC, sollte er 4K 60 FPS stemmen. Ohne Problem. Und der PC, je nachdem, welche Grafikkarte du willst, drin, die von AMD, die kostet 2000, also mit alles zusammen kostet etwa 2300 Stutz, der PC. Und die mit der Nvidia-Grafikkarte roundabout 2500 Stutz. Nvidia ist immer ein bisschen teurer. Jetzt ist einer von Joule Performance bei mir im Live drinnen gesehen und kommt einfach gegen mich go flamen, also weißt du, go schießen und sagt, du bist ja voll der Scam, weißt du, so, du verlangst 250 Stutz, weißt du, für alles, weißt du, so Konfigurierung, Zusammenbau, Zusammenstellung, Das ist ja nicht viel. Windows 11 Pro knall ich dir auch drauf. Und alle Ist ja Treiber. wenig, oder nicht? Eben, ich mache den PC komplett ready to go. 250 Stutz. 250 Stutz. Also quasi für die fünf Services jeweils ein 50er. Also Und du hast ich sogar einen finde das Lifetime-Service, Bro. Also wenn du das Problem hast, ungeniert anrufen. Du kannst mir sogar um 3, 4 Uhr morgen anrufen. Sogar. Ja. Ja, okay, also, hä? Aber auf jeden Fall ist er gekommen und schreibt, ich bin ein riesen Scam. Brüder, ich bin PC anschauen. Alles schlechter. Schlechterer Prozessor, schlechtere Grafikkarte, alles schlechter, weniger RAM-Speicher. Kostet 3000 Stutz der PC. Ich habe gesagt, Bro, ich verlange jetzt 600 Stutz mehr als für den PC, den ich in meinem Chat rein gesagt habe. Ich habe gesagt, und der PC, den ich in meinem Chat empfehle, der ist 30% besser und schneller und stärker als der PC. Ich habe gesagt, und die verlangen 3000. Ich habe gesagt, meine Kunden zahlen 2,5. Ja. Dann gönnt zum Darf Pagani. Bring den her. Also, wo kann man dich anschreiben, dann, wenn jemand das will? TikTok, Insta. Ah, okay. Ja. Alles klar. Einer hat noch gefragt, wieso du keine Frau hast oder willst in diesem Alter. Ja. Wieso du keine hast oder vielleicht willst du auch gar keine jetzt. Aber du hast es, glaube ich, vorher gut Aber wie gesagt, Bro, es Du ist hast eigentlich nicht, schon eine. es ist nicht, dass ich keine will, Bro. Problem ist, Bro, eben wie gesagt, ich laufe, glaube einfach. Ich bin, glaube so ein Typ Mann, Bro. So die guten Frauen verscheuche ich. Ja. Dann meinst du, kann es sein, dass aber die Frau muss auch mit einem klarkommen, der jeden Abend am Stream ist? Ja? Sie muss damit auch klarkommen, dass ich eben, ich meine, dass ich Fulltime-Streamer bin. Sie muss einfach extrem ihre Eifersucht Ja, aber können wenn du bändigen. jeden Abend streamst, hast du ja da in dieser Zeit gar keine Zeit für sie. Also am Wochenende streamst du ja nicht, hast du gesagt. Am Wochenende ist wirklich, der hätte ich immer Zeit. Du wärst eigentlich jeden Abend, wär sie eigentlich. Müsste sie einfach, das ist noch ein bisschen schwierig. Aber- Ich sehe das jetzt bei mir mit Kindern. Wenn ich jetzt jeden Abend würde streamen, dann hätten wir schon ein Problem. Also ich sage dir ganz klar, wenn ich ein Kind hätte, dann würde ich Streamen auch abschrauben. Ja, okay, ja, logisch. Das ist, also sorry, wenn Es ich das pennt eh am Abend, weißt Weißt du? Aber das Ja, es pennt ja eh am Abend, weißt du. Aber trotzdem, weißt du, so durch den Tag, weißt du, schaue ich halt ein bisschen aufs Kind, weißt du. Und dann am Abend halt die Frau zum Beispiel. Aber eben, wie gesagt, ich meine, in der heutigen Zeit etwas Reals zu finden, Schwierig. Ganz schwierig. Und darum, Bro, es ist nicht, dass ich nicht will. Ich will eigentlich schon, aber es ist mehr, nicht, ich habe die Hoffnung verloren, sondern ich habe mich damit abgefunden, dass ich einfach ein zehnfacher Onkel bin. Zehnfacher? Ich bin Bist du zehnfacher der Einzige, Onkel. der noch kein Kind hat? Ja. Ah, Ich bin zehnfacher Onkel und ich bin der Lieblingsonkel. Es geht immer so. Ja, Es logisch, gibt du in bist jeder ja der Familie Jüngste, so den oder? geilen Der Jüngste Onkel. und- ja. Und meistens ist der immer Single. Der bin ich. Verstehst du? Ja, Aber es ist der coole Onkel. Der Onkel, der immer Schoki bringt, immer irgendein Geschenk bringt, immer die geilsten Geburtstagsgeschenke macht. Sei es eine Game-Konsole, sei es Lego, sei es irgendetwas Game oder so. Ich bin immer da. Weißt du, was ich meine? Ja, voll. Und glaub mir, meine Nichten und Neffen, ich bin der Held für die. Also, Ja, kann man schon also vorstellen. zum Teil hat es sogar Momente gegeben, wo meine Neffen und Nichten gesagt haben, du bist viel cooler als der Papi. Ja, ohne Scheiß. Und ich so, Mann, das ist mein Bruder, Mann. Ja, okay, Der redet bist nicht dein so, Bruder. Mann. Weißt du, so. Der Papi ist immer noch Nummer eins. Ja, aber du bist cooler als der Papi. Ja, So. ich weiß, eben, aber du bist eben auch jünger. Wir Aber haben ja einen rechten ich meine, ey, Altersunterschied. ich meine, meine Nichten, ja, also, ich habe mal meine Nichten gefragt, wie sie sich eigentlich so fühlen. Jetzt eben so die 11-jährige Nichte und die 9-jährige, wie sie sich so fühlen. Und auch der 9-jährige Neffe, wie sie sich in der Schule so fühlen, weil die kennen alle in der Schule den Darth Pagani. Und sie wissen alle, Eben, das wird bei und mir eben auch das sie Problem wissen alle, sie wissen alle, das sind meine Nichten und Neffen. nachher. Okay. Dann habe ich mal meine Nichten und Neffen so gefragt, ich so, wie fühlt ihr euch eigentlich? Weißt du, setzt euch das noch unter Druck? Nein, ich finde es voll cool. Weißt du, die haben so hure Freude. Ja, eben, du machst ja nicht schlimmen Content. Ja, eben, ich Also, mach eben, bei mir Game-Content. weiss ich dann nicht. Weißt du, eben, genau. Ich meine, klar, ab und zu beleidige ich mal eine Mutter. Weißt du, aber es ist mehr aufs Game ja, bezogen. Das, Weißt ich habe noch nie den Stream in. Ja, okay, ich bin ja wirklich wenig in Streams. Ich habe nie gedacht, das ist ein negativer Stream oder so, weißt du. Ich muss schnell pissen. Auf birrenweichensound.ch findet ihr Stickers. Mit diesen Stickers könnt ihr den Podcast unterstützen, finanziell. Also geht mal schauen. Ich habe die anderen vergessen. Darum schaut mal rein und bringt den heim. Also, was ist das Schwierigste für dich persönlich, was Streamen angeht? Also nicht mit Geld. Was ist für dich am schwierigsten? Die Konstanz behalten. Weißt du? Weil, wie gesagt, du musst ja einem Zuschauer etwas können bieten, was andere Streamer nicht bieten quasi. Und was, Weißt- was bietest du und was andere Streamer nicht bieten? Wie zum Beispiel eben, wenn du bei mir den Superfan löst, Was ist das genau für die Der Zuschauer, die Superfan. es nicht checken? Ist ein Abo lösen. Also Subben. Ein Abo. Also ich sag's mal Auf so. TikTok. Auf TikTok jetzt zum Beispiel. Oder auch Twitch. Wenn du bei mir das löst, das kostet 9 Franken auf beiden Plattformen, dann hast du gewisse Benefits bei mir. Du kannst mit mir mitgamen. Ich nehme dich mit zum Gamen. Ah, ja, das ist bei mir immer das Problem. Sie fragen: Kann ich mit dir gamen? Kann ich mit dir gamen? Und dann kannst du nicht mit jedem gamen. Aber bei mir ist es halt so, ich nehme jemanden, wenn er ein Superfan oder halt ein Abo löst, kostet das einfach 9 Franken. Der wird auch seinen Chat immer, was er schreibt, wird, weißt, laut vorgelesen von so einem Ah, Bot. kann man das machen? Das Genau, nur bei den von so einem Abonnenten? Chat, ja, genau. Von einem Chatbot. Ah. Dass habe ich von auch. Dem alles vorgelesen wird und dass der Musik kann wählen und auch Musik kann skippen. Und ja, das sind eigentlich so die Benefits quasi, wo ein Superfan im Gegensatz zu einem anderen Zuschauer jetzt zum Beispiel hat. Aber was machst du, wenn du mehrere hast? Sagen wir, du hast vielleicht 50 Abonnenten zum Beispiel und nachher können mehrere mit dir gamen. Ich habe 170 Ja, auf eben. TikTok. Was, so viel? Ja. Alter, ich habe zwei oder drei. Ja, das ist halt eben das. Ich muss halt ein bisschen rotieren. In letzter Zeit gehe ich aber hure gern offline, also offline, solo, weil ich Ja, habe du kannst gemerkt, dich nicht- ich hab gemerkt, viele haben zum Beispiel den Superfan wieder gemacht bei mir, wegen, sie wollen mitgamen. Und dann sage ich jedes Mal, höre ich auf, nur wegen dem den Superfan machen. Ich verzichte auf die 9 Stutz. Weißt, aber dann machen sie dann gleich. Aber im Endeffekt kommen sie dann nur in mein Live rein. Gibt es ein paar Runden? Sagst, nein, ich bin Bei gerade mir am auch, Solo ja. gamen. Bro, das sind dann die Ersten, die sich dann gerade wieder verpissen. Weißt du, die gehen dann gerade wieder raus. Und tschüss. Ja, bei Okay, mir easy. auch. Nachher meinen sie, du bist abgehoben, weil du mit ihnen spielst und so, ja. Aber Also eben. ich finde eben, wenn ich mit jemandem zusammenspiele, dann kann ich mich gar nicht so auf den Chat konzentrieren und so. Das finde ich eben halt scheiße. Ich kann nicht mit jemandem gamen und plus dann. Also ich bei gehe mir eben ist es recht auf den natürlich Chat so, drauf ein. wenn jemand mit mir gamet, dann muss er einfach sicher sein, mein Hauptfokus liegt immer noch auf den Chat. Also jetzt mit ihm zu reden, was er heute gegessen hat und wie seine Tage so sehen, weißt du? Ja, das wissen Das die ist Leute bei mir, ein die mit bisschen mir mitgamen. Schon. Weißt du, ja, das Also, wissen sie. Ich bin ja ehrlich, es juckt mich auch nicht groß. Weißt du, ich frage das genau am Anfang, wenn einer kommt und mitgamen, frage ich so: Hey Bro, alles klar, wie geht's dir? Schönen Tag gehabt? Ja, gut, weißt du, die Formalitäten. Und dann, also let's go, gehen wir Runde rein. Ja, und Weißt- nachher schnurrt er nicht irgendwie. Ja, der schnurrt er eigentlich nur noch, die vorige Gegner, die ist Gegner, die ist Gegner, weißt du so. Ja, okay. Alles klar. Ausser ich game Ranked. Aber Ah, Ranked was ist gehe ich, Ranked ist Rangliste, Ja, ich weiss. weißt du. Dort mache ich, glaube, mit einem oder zwei Zuschauern von mir, mit denen gehe ich Ranked. Und dort ist aber so, der ignoriere ich komplett den Chat. Schon. Ja, Bro, da ist meine Konzentration voll aufs Game. Bro, dort musst du performen. Dort musst Wie du echt- Ranked. Beim Rank musst du performen. Weißt? Warum? Ja, weil dort spielst du gegen gleich gute oder wenn nicht noch bessere Spieler. Weißt? Und da gibt es halt schon ein paar Schweizer. Bro, die können nichts anderes. Verstehst du? Das sind, sorry, wenn ich es so sage, das sind so Jungfrauen, die ihr Zimmer Freaks. voll stinken. Weißt Oder irgendwelche 10-, 12-Jährige, einfach verpickelte Gofen. Ja. du? Ja. Hey, da hat einer irgendwie komische Frage geschrieben. Was ist das? Ein Foto gemacht? Hä? Wo er ein bisschen. Weißt du, sonst sind alle so weiß und der hat es irgendwie schwarz. Wie ist es geschafft? Wie hast du es geschafft, trotz dass du daheim bist, drunter gekommen und so ein bisschen schwarzes Schaf bist gewesen, so eine positive Einstellung zu haben und so selbstbewusst können zu sein? Und wie ist denn so die Entwicklung von dir selber gewesen? Meine Güte, das ist sicher eine Frau, die das gefragt hat. Ja, sie ist eine Frau. Ja, es ist wahrscheinlich eine Frau, ja. Wahrscheinlich auch irgendjemand aus meinem Chat, sehr wahrscheinlich. Ja, kann sein, ja. Das schwarze Schaf. Ich bin schon immer schwarze Schaf in der Familie gewesen. Aber so wie ich es vorhin erzählt habe. Also ich bin gar nicht plan gewesen. Mich können meine Eltern auch wollen abtreiben. Aber Was, deine Eltern haben dich wollen abtreiben? Und wie weißt du das? Haben sie das Du, gesagt? das hat mir Steyer gesagt. Ja, was? Wann haben sie das? Ja, was? Das ist aber noch hart am Kind. Das. Ja, weißt du, und ich sag's mal so, da kommst du dir irgendwie noch nutzloser vor. Weißt du? Aber hast du es gut mit den Eltern? Ich hab's schon gut mit den Eltern, aber ich sag's mal so, ich liebe meine Eltern. Ich liebe sicher meine Eltern mehr, als sie mich lieben. Sagen wir's mal so. Krass. Ja. Aber ich sag's mal so, Bro, schau, ich habe schon ziemlich früh, jetzt vor allem wir drei Jüngeren, meine Schwester, dein Bruder und ich, wir sind eigentlich schon relativ früh auf uns allein gestellt gewesen. Weißt du? Weil ich meine, du kannst dir das eigentlich so vorstellen: Meine Mutter hat mich rausgepresst, hat mich eigentlich quasi genommen und hat mich meiner Schwester gegeben. Da, Ah, schau. Deine Schwester ist sozusagen deine Es ist eigentlich quasi meine Schwester gewesen, die mich erzogen hat. Meine Schwester hat mir die Windel gewechselt. Ich meine, ich muss mir das Ah, jetzt was? noch anhören. Muss mir das jetzt noch von meiner Schwester Ah, sie anhören. sagt jetzt, ich habe deine Windel gewechselt, bla bla bla. Okay. Ja. Du kannst ja gar nichts dafür. Was Ich habe ja nichts dafür, weißt du? Ja. Nein, schau, ich sage immer, viele Leute sagen immer, und das finde ich hure schade, so, ja, weißt du, meine Vergangenheit, wegen meiner Vergangenheit bin ich so, weißt du, so, bin ich jetzt kriminell oder so. Und ich sage, Bro, ich würde nicht behaupten, meine Kindheit ist schlimmer gewesen. Bist du kriminell, oder? Nein, ich gar nicht. Ah. Aber weißt du, so, ich mache jetzt ein Allgemein. Beispiel, genau. Das, ja. Weißt du, so, viele Kriminelle nehmen ja immer so das quasi als Alibi. Weißt du, so, ja, meine Kindheit. Bro, meine Kindheit, ich sage nicht, meine Kindheit ist schlimmer gewesen, aber meine Kindheit ist definitiv nicht eines Kindes würdig gewesen. Weißt du? Bin ich jetzt negativ eingestellt? Wünsche ich irgendjemandem Leid? Gehe ich irgendjemandem Leid zufügen oder so? Nein, Mann, ich bin der größte Hänger, Bro. Ich game. Verstehst du? Ja. Ich meine, wenn ich Ja, mal- eben, du gamest. Das ist Eben. ja nicht schlimm. Verstehst du? Und auf jeden Fall, Bro, wie soll ich sagen? Ich habe einfach schon als Kind immer gesagt, ich bin besser als das. Weil, Bro, mein Vater hat mich geprügelt, Bro, weil ich bin ein Säugling gewesen und mein Vater hat mich geprügelt, weil, Als Säugling? Ja, als Säugling, also ich bin einfach ein Baby gewesen, weißt du? Er hat mich einfach so prügelt, also prügelt, einfach geschlagen, Bro, weil ich brüllt habe. Und er hat mich so scharf eigentlich, weißt Nerven Also- verloren. du? Nerven verloren zum Beispiel, weißt du? Ja, es macht man nicht, aber ich weiß. Es ist Ja, weißt du, so, Bro, man. Weißt du, so, ich sage jedes Mal, mich haben meine Eltern wollen abtreiben, aber auch, als ich dann da war, weißt du, ich sag's mal so, von der Mutter habe ich ein bisschen mehr Liebe bekommen, aber vom Vater, nein, ich bin gar nicht der Stolz vom Vater. Nein. Egal, was ich mache. Nee. Egal, was ich mache. Ja, alles nicht Es recht. langt nie. Es wird nie länger. Meinst du, Das weil ist du auch- das Kinder ist auch hast und das, so, das er ist will auch- vielleicht, das ist dass auch- Das ist auch der Grund. Er will vielleicht, dass du, weil alle Kinder haben viel und er denkt vielleicht, hey, er will, dass sein Kind sich fortpflanzt. Also, kann das sein? Nein, es ist nicht mal das. Ah, nein. Nein. Nein, es ist, ich sag mal so, es ist auch das, was mir mein Psychologe gesagt hat. Kannst du zum Psychologen? Ich bin gesehen, ja. Weil ich habe mittelschwere Depressionen gehabt. Ja. Mittelschwer. Ja, das ist echt so wie quasi das Zweithöchste quasi. Es gibt so wie vier Stufen. Aber ich finde das mit der Depression eben so mega schwierig. Ich habe auch müssen so Tests machen, wo ich in die Reha musste wegen Corona. Das ist eigentlich nur anhand von einem Papier. Sagt er, ob du eine Depression hast oder nicht? Nein, es Weil du ist, musst ja einfach Sachen ausfüllen. Nein, ich habe dort mit einem geredet. Weißt du, es ist mehr, ich bin zum Arzt gegangen und ich habe ihm gesagt, hey, schau, ich habe gesagt, ich habe einen Tiefpunkt in meinem Leben erreicht. Ich habe gesagt, ich hocke unter der Dusche und brülle einfach. Kein Mensch weiß wieso. Ich selber weiß es Ah, nicht. was? Ich, Wirklich. Und Ja, aber du musst Der ein Dings der ausfüllen hat mich, nein, zuerst, nein, gar nicht. Mein Hausarzt, der hat gerade einem Psychologen angerufen, hat mich gerade dort, ey, wirklich noch am selben Tag, Hast du direkt wo angeschickt? Zu einem Psychologen. Zu einem Psychologen. Also mein Nicht Arzt, mein Psychiater, Hausarzt. Psychologe. Genau, Das ist ja mein ein Unterschied. Hausarzt hat mich gerade zu einem Psychologen direkt noch am Folgetag. Und nicht Psychiater. Nein, Psychologe. Okay. Dann bin ich zu dem gegangen und der hat mich so quasi wie begutachtet. Ich bin eigentlich so wie mit dir jetzt, bin Ja, ich mit ich weiss. so am Reden gewesen. Ich bin auch Psychologe. Nein. Und ja, ich sage, ein Streamer ist auch ein Psychologe. Ich sage dir, ein Streamer ist Du alles bist auch ein ein bisschen. Psychologe. Ja, ein Streamer ist alles. Ein Streamer ist ein Clown, ein Psychologe, ein dargebotene Hand, ein Wissenschaftler, ein Entertainer. Lehrer, Doktor. Weißt du? Nein, Ding. Und dann haben wir so miteinander geredet und dann eben hat er eigentlich immer gesagt, hat mein Psychologe eigentlich gesagt, das ist eigentlich wahrscheinlich genau das, was ich eigentlich am meisten danach lechze. Die Anerkennung vom Vater, die ich nie bekommen habe. Nee. Die ich jetzt noch immer noch nicht bekommen habe. Und wer hat dir gesagt, dass du Mein Psychologe. im Unfall gewesen bist? Ja, meine Eltern, Mutter Also und Vater. beide oder Beide, der beide. Vater? Ah, beide. Ja. Ja, das ist schon noch hart, wenn die Eltern sagen, hey, du bist. Ja, es ist schon Also nicht jetzt nicht mehr, aber wenn du ein Kind bist zum Beispiel. Ja, Bro, aber weißt du, ich meine, jetzt, schau jetzt, der Unterschied ist, meine Eltern sind jetzt alt. Verstehst du? Ja. Mein Dad wird 80, meine Mutter wird 75. Ich meine, es ist eine Situation, ich muss die so nehmen, wie sie ist. Ich kann jetzt das nicht erzwingen. Verstehst du? Ich weiß jetzt einfach nur, und das habe ich auch müssen lernen, Selbstliebe. Ich muss nicht die Liebe von anderen Menschen holen. Ich muss mich selber können lieben. Ich muss nicht den Stolz von anderen Menschen holen. Ich muss den Stolz auf mich selber haben. Und glaub mir's, genau so habe ich dann viel, viel mehr positive Energie geholt. Weil ich bin dann viel mehr mit mir selber ins Reine gekommen. Weißt du? Und das ist ja genau das, was ich immer den Leuten mit auf den Weg gebe. So, wenn du von dir selber so enttäuscht bist, dann erwarte nicht von anderen Menschen, dass sie nicht enttäuscht sind von dir. Wenn du selber die ganze Zeit enttäuscht bist von dir. Ja, ich weiß, was du Weißt meinst. Ja, voll. Oder genau das Gleiche wie mit der Liebe. Erwarte nicht Liebe von anderen, wenn du dich selber nicht kannst lieben. Es ist Ich weiss, was Fakt. Du meinst. Ja, Weißt? ja, ist das. Und ja. Und Bro, wie soll ich sagen? Es bleibt mir doch keine andere Wahl. Was soll ich machen? Ich muss positiv bleiben. Ich muss. Ich sage es mal so. Ich sage, die Sitzungen, die hat mir sicher so gut da beim Psychologen. Gehst du schon länger nicht mehr, oder? Nein, schon lange nicht mehr. Ah, okay. Und, Bro, lueg, was macht der Psychologe? Heilt er dich? Nein. Ja, ich bin auch gewesen, wegen der Reha und so, dazu mal der Gast in der Reha. Und so. Bei mir hat man gemeint, ich habe Panikattacken und so, wegen dem Kiffen und so. Früher. Aber die haben keine Ahnung gehabt, Mann. Die wissen nicht einmal, was so ist. Ich habe ihnen dann sogar einmal erklärt, ich musste meine Videos schicken. Die haben nicht mal gecheckt, wie man Instagram oder TikTok aufmacht und sowas. Die haben, weißt, die müssen schon ein bisschen up to date sein. Die haben keine Ahnung, die checken gar nicht. Nein, also Weißt? mein Psychologe ist ein, der ist schon recht up to date gewesen. Der ist ein guter gewesen. Nein, ich sage, schau, Leute haben immer das Gefühl, sie gehen zu einem Psychologen und der heilt sie. Ich sage jedes Mal, nein, ein Psycholog heilt dich nicht. Ein Psycholog lernt dich nur mit der Situation, wo du hast, Musst dich selber heilen. Genau, umzugehen. Weil du im Endeffekt heilst dich selber. Weißt, ich sage, ich habe sie wahrscheinlich immer noch, das ist die Depression. Aber ich bin jetzt momentan stärker als Depression. Weißt so, eben so die Löwenmentalität. So, egal was, ich schaff's. Ich glaube halt einfach, bei Depression ist so, es ist so eine Phase einfach. Es ist nicht für mich eine Erkrankung so, sondern es ist so, in dem Moment fühlst du dich scheiße, weil das ist und das läuft gerade nicht und so. Also allgemein, weißt du, bist müde heute, zum Beispiel pennst du nicht die ganze Nacht, bist depressiver, als wenn du mega gut geschlafen hast und dir geht es mega gut und du hast gerade im Lotto gewonnen Millionen. Also ich glaube, dann kannst du dir eben schon deiner Depression entgegenwirken. Weißt du, ich glaube nicht, dass eine Depression wie ein Tumor ist, wo innen dran Nein, das schon nicht, das schon nicht. Aber weißt du, es ist halt einfach eben, wie gesagt, ich meine, schau, ich bin zum Beispiel einer, ich komme ja sehr viel Anerkennung über. Als Streamer kommst du viel Anerkennung Als Streamer. über. Weißt du? Und manchmal frage ich mich gleich und ich sage in meinem Chat jedes Mal, und ich sage, ich werde oft hure sentimental. Weißt du, Bro, wenn die Im einmal so Streamen, oder? Bro, wenn sie einmal voll reinballern, Bro. Ah, wenn sie viel Geld schicken und so. Oder allgemein, weißt du? Ja, du weißt gar nicht, wie Danke sagen. Eben. Mir hat einer auch schon mehr, also wo ich dazu mal, der hat mir mehrere, ich habe einmal 16'000 Stutz im besten Monat verdient, oder? Ja, was will ich ihm Danke sagen? Weil du gewöhnt, das ist jetzt so viel geschenkt, du kannst ja, beim ersten Mal sagst du ihm mehr, du kannst ja nicht jedes Mal, weißt du, nachher kommt es so über, der freut sich ja gar nicht richtig. Ja, aber was soll ich machen? Ich komme die ganze Geschenke rein, weißt du, Universen, bam, bam, 10 und so. Ich so, wow, was läuft ab? Was soll ich machen? Weißt du, es ist noch recht krass, ja. Nein, darum. Weißt, Aber ich sehe Leute, die anfangen zu brüllen und so, wenn sie so Geschenke bekommen und so. Okay, nein, dass ich von brüllen braucht schon viel, Bro. Das braucht schon sehr viel. Das braucht schon sehr viel. Ja, nein, ich auch nicht. Aber ich bin schon recht sentimental, Bro. Und das ist so der Moment, wo ich einfach nicht weiß, was sagen und sage so, Chat, ich muss eins rauchen. Dann gehe ich immer meistens eins rauchen. Weißt du, da siehst einfach niemand vor der Kamera und ich bin einfach eins am Rauchen und der Chat voll am Rollen. Weil, eben, ich sage schon mal, mein Chat, meine Community ist schon eine riesige Stütze für mich. Mann. Krass, ich habe das nicht. Ich habe nie eine richtige Community. Weißt du, weil ich finde, weißt du, es ist immer so, der Chat kommt immer zu mir und sagt, ja, weißt du, Pagani, ohne dich hätte ich hure vieles nicht geschafft. Du bist in der schwersten Zeit, bist du meine Unterhaltung gewesen, Ja, das habe ich auch, ja. Weißt du, so quasi, du hast mir quasi wie so Tipps und weißt, mit deiner Redensart und so, hast du mir Sachen können erklären, die man super können im Leben weiterhelfen. Auch dunkelste Stunden. Aber jetzt sage ich mal etwas umgekehrt. Mein Chat weiss gar nicht richtig, was die eigentlich für eine Stütze für mich sind. Ja, voll, ohne die bist du gar nicht. Weil Kannst du ich gar nicht sage, machen. Ein Streamer, ich sage immer, ein Streamer ist nur so stark wie seine Community. Ja, voll. Nur. Ich kann nicht streamen. Mich haben viel mit dem identifiziert, da, weißt? Und nachher sehen sie mich jetzt, führen sie mich zum Beispiel den Podcast. Läuft gut, safe. Aber wenn ich ein Video poste mit dem Grind, läuft 10-mal besser. Teilweise. Auf Instagram oder so. Und die anderen, es gibt auch Likes nicht, es gibt Views, mehr Teilungen als Likes teilweise. So, hey, Aber der Podcast läuft und das schon, aber halt auf YouTube, oder? Das ist ein anderes Dings. Weil sie sehen, wenn ich, weil als Streamer bist du dich selber, oder? Du kannst ja nicht, ich kann ja nicht als Bier, ich bin als Birrenweiss oder streamen früher. Weil dann bist du ja wie eine andere Person, das ist eine Kunstfigur. Also ich sage mal so, es gibt sicher ein paar Streamer, die sind in Real Life nicht so, wie sie im Live sind. Aha, ja, okay, ich weiß schon, was du meinst. Aber Weißt da musst du ja voll verstellen die ganze Zeit, oder? Ja. Wenn du mehrere Stunden am Tag. Ja, also ich habe das nicht. Ich bin so, wie ich bin, so bin ich auch in Real Life. Klar hat es Momente gegeben, wo mich eine Frau zum Beispiel kennengelernt hat, wo sagt: "Ja, aber du bist ja in Real Life so viel herzlicher." Was erwartest du von mir? Du bist am Game dort. Weißt du, was erwartest du jetzt von mir? Soll ich dich jetzt irgendwie wie eine Chaya behandeln oder was? Ja. Weißt du, so, ja, also bitte. Oder auch Jungs zum Beispiel, haben wir auch so gesagt. Weißt du, so, Bro, du bist irgendwie so. Also, ein Unterschied merkt man schon. Ich bin schon ein bisschen freundlicher. Weißt du, in Real Life. Als Ding. Als im Game. Genau. Ja, ich auch. Sehr viel freundlicher als im Real Life, als im Game. Also, dann machen wir noch die letzte Frage. Wie ist es dazu gekommen, dass du gesagt hast, ich werde Streamer? Oder wer hat dich bewegt? Wer dich bewegt hat, hast du schon gesagt. Genau. Aber wie es dann wirklich dazu gekommen ist, einfach so. Du hast einfach gemacht. Aber der Kollege hat gesagt: "Bro, schau, du bist eh ein Gamer, stream doch einfach. Ich wollte mal einfach sehen, wie du gamest." Ich gesagt: "Ja, Bro." Ich habe gesagt: "Du kommst schon mal zu mir." Und gesagt: "Du schaust mir einmal zu. Weißt du?" Du hast nie deine Streams eigentlich auf YouTube aufgeladen oder so? Hast du keinen Mal YouTube-Account? Clips. Mal einen YouTube-Account habe ich, aber der ist tot. Ah, Weißt du, der, du der hast nicht benutzt lange Videos dort Nein, aufgeladen gar oder so? nicht. Gar Und nicht. dort streamen? Ich habe dort schon mal gestreamt, ich habe gar keine Zuschauer. Also, Habe ich mir schon überlegt. Könnte man eben auch. Weil ich habe ja einen zweiten PC. Weißt du, ich habe ja zwei PC. Mit einem game ich, mit dem anderen streame ich. Und der Streaming-PC ist schon der alleine genug Power, dass Das ist ja logisch. eben, ich könnte jetzt Twitch, TikTok und YouTube gleichzeitig streamen. Kick nicht. Wollte ich nicht. Kick. Es sieht genau gleich aus wie Twitch. Ja, es ist einfach grün. Und du Ja, kommst es sieht 95% genau über von deinen. Wie viel? 95. Ah, du kommst über. nicht mehr Geld über als auf Twitch? Ja. Twitch kommst du 50 über, TikTok kommst jetzt, wenn du das Level erreicht hast wie ich, 53% und bei Kick kommst du 95. Wie es bei YouTube ist, weiß Ah, ich nicht. krass. Ja, aber wieso denn nicht auf Kick? Auf Kick ist einfach niemand unterwegs, außer die Casino-Streamer. Ah. Ja. Weil es wird ja unterstützt von Stake. Ah, okay. Das große Ah, Casino-Ding da, das Wettspiel. Wie heißt das? Stake. Stake. Also Gibt's das in der Schweiz auch? STA. Gerade anschreiben, jawohl, merci. Ich würde die Finger davon lassen. Ich kann so Zeugs nicht Braucht unterstützen. Geld, Bro. Ich habe zwei Kinder. Such noch Sponsoren. Also wir haben schon Sponsoren, aber falls du noch willst, den Podcast sponsern, schreib mir eine Privatnachricht. Bringen. Ja, easy, Bro. Hast du noch irgendwie ein Abschlusswort an die Kamera da, an deine Leute, wenn du willst? Eben, alle meine Leute, ohne die wäre ich gar nicht. Wirklich gar nicht. Und ich danke denen so unendlich herzlich. Kuss euch alle. Alle Streamer oder wo Streamer wollen werden, sage ich ganz klar, bleibt einfach authentisch. Ziehen es durch. Erwartet nicht, dass ihr in den ersten 2, 3 Monaten, keine Ahnung, wie viel hundert oder tausende Franken macht. Ich kann euch eins garantieren, wahrscheinlich die ersten 3 Jahre macht ihr gar kein richtiges Geld mit dem. Aber dann plötzlich, Ja, es ist ja wie Glück, kann ich es ist, Plötzlich kommt einer rein, bam. Genau, plötzlich, TikTok ist es. Genau, plötzlich funktioniert. Und geht nicht andere Leute go anbetteln: "Ja Bro, kannst du bei mir spenden" oder so. Macht das nicht. Mit so Sachen macht ihr euch sehr, wie sagen wir dem? Unbeliebt. Unbeliebt. Und Eigenwerbung stinkt. Ja, Birrenweich. Ausser ich mache auch Eigenwerbung. Bringen. Nein, ich mache Spaß. Also, danke vielmals, dass du gekommen bist. Danke dir, Bro, Mann. Und schau mal bei meinem Stream vorbei. Danke, danke. Und wenn er nicht online ist, schau mal bei meinem Stream vorbei. Ja, Mann. Nein, schön. I I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off.